Geht mir eigentlich recht gut. Sille, wie geht's dir so, du Wichser? Was? Ach so, nicht auf Ding, okay. Wieso nicht? Der kam auch tief aus dem Herzen. Ja, der kam richtig tief aus dem Herzen. Du Wichser. B A T. Sie ist im Bad. Ah, der Sanity ist grad um 20 gedroppt, wir haben aber noch immer 36. Boah, leck! Oh. Was war? Der Jumpscare des Lebens. Ich hass das Spiel. Ich hass das Spiel so stark, ich sag's eich, wie's is. Wer hat das Licht jetzt andreht? Chat, ich bin von dem Spiel komplett gemindfuckt. Ich bin gebrochen. Ich bin geistig komplett zerstört. Ich bin kaputt einfach. Es ist so einfach, so fucking einfach. Ich renn da 45.000 Mal gefühlt vorbei und komm nicht auf die Idee, den scheiß Anker da umme zum Schießen. Ich bin einfach, das Spiel, das hackst mir auf. Ich sag's eich ganz ehrlich. Es hackst mir nicht körperlich auf. Aber geistig bin ich ein ganz anderer Mensch nach dem Spiel. Hundertprozentig, das schwör ich eich. Eigentlich müssen jetzt bald einmal die Leute mit den weißen Turnschuhen, die werden jetzt dann schon langsam einmal angebracht. Ich bin ja gespannt, wie das mal wird, wenn ich dann wieder in die Arbeit geh. Kannst du jetzt einfach verrecken, du Arschloch, du Grintigs? Du gehst mir auf den Sack, Mann. Elden Lord. Thy deeds shall be met with failure, just as I. Ja, stirb endlich. Schau dir die Würmer von unten da, oder von oben, oder von alle Seiten, von mir aus auch von drinnen, aber komm mir ja nimmer in die Quere, ohne Witz. Ja, was haben wir jetzt da? Wir müssen da irgendwas finden und ich find nix. Also gibt's wahrscheinlich nix. Also das ist wahrscheinlich jetzt nicht logisch, aber don't come whining about pure Pokémon and other trivial junk like that. Don't waste your time coming to our headquarter in Veilstone. Ja, sag mir's natürlich, na, wo d' hiegehst, du Schupferbrunzen, du selten Blöde. Das tät ich erscht recht noch in die Zeitung schreiben, dass er ja wirklich überhaupt keine Polizei und nix daherkommt. Mein Gott, hey. Manchmal muss ich echt fragen. So, ich kann Horrorfilme schauen, ist überhaupt kein Thema. Da bin ich richtig, richtig standhaft dagegen. Da tut's bei weitem nicht so weh. Aber Spiele, ich weiß auch nicht. Das ist, ich glaub, ich spiel so das Genre einfach so selten. Deswegen bin ich da ein wenig empfindlich noch. Noch. Ja, wer weiß, was sich noch für Schandtaten einfallen. Ja, okay, ich geh wieder zurück und tschüss dann. Ja, aber, hä, what the fuck? Oh, wait. Das hat jetzt hoffentlich keiner gesehen. Moment. Ich muss mich mal schnell um den braven Käfer da kümmern, okay? Ich bin gleich wieder da. Bitte nicht weggehen. Oh, leck mich. Geh ja nicht auf meine Kamera! Ich schwör's dir bei Gott, verpiss dich. Moment. Ich hab den Schein durchschaut, das ist in Wirklichkeit eine Table Dance Bar, wenn's mich fragst. Das ist keine Taverne nicht. Da, die wackelt mit der, wer wollt vorher Depf sehen? Da habt ihr's. So, da Depf. So. Die Händ schön brav von der Hosen weglassen, ja? Freunde der Sonne. Ja? Ich hab meine Händ da, ich halt da einen Controller. Ja? Nicht, dass da irgendwie falsche Gedanken geschoben werden. Ne? Noch grad wo. Ja, das wird nicht funktionieren in Assassin's Creed, glaub ich. Ja, das ist ein super Versteck, weißt du das? Ja, natürlich. Ja, ja, ich seh das schon da. Brauchst gar nicht versuchen, du Hamperer. Bis dass das nächste Viech kommt, wo's mir einfach gnadenlos anschießt. Der Legolas schießt dem Elch aus 5 Kilometer Entfernung mit einem Arm auf den Rücken bunden einen stumpfen Pfeil mit einer durchhängenden Bogensehne ins Arschloch rein. Und zwar genau ins Arschloch. Ja? Der hat den Skill dazu. Ja? Und schaut dabei noch gut aus, richtig. Alle tragen Kostüme. Wie? So, auch an die die Frage, ich hätt einen Stachel, darf ich die bestäuben, was? Das glaub ich war ein Nein. Okay, dann geh ich wieder. So, was bist du? Du bist ein Welpen-Pokémon. Es ist ein Feen-Pokémon, what the fuck? Ich hab jetzt mit all, ein Feen-Pokémon schon so bald im Spiel. Holy shit. Dieses Pokémon fühlt sich glatt und feucht an. Game Freak? Was habts ihr mit Game Freak gemacht und wer bist du? The fuck? What the hell? What? Was les ich da grad? Holy shit! Später war die Tradition. Kann ich jetzt irgendwie gar nicht glauben, dass das dort steht. Du sollst mir jetzt nicht erklären, wie man Innenarchitekt wird, ich will zaubern, zefix nochmal. Professor Weasley hat Deek einmal diese Magie gezeigt. Deek denkt, Ihnen könnte das gefallen. Professor Weasley sagte, du wüsstest, wie man das Ambiente des Raumes ändert. Gewiss. Alter, wenn du Hogwarts Legacy kaufst, dann bist du automatisch Innenarchitekt. Aha, die kennen wir ja. War ziemlich cooler Arc, definitiv. Oh, jetzt kommt die blöde Fotze von hinten. Möchtest du eigentlich. Oh Gott, das hört sich zweifelhaft an. Ich hab's, nein, Leute, ich hab's nicht so gemeint, wie ich's gesagt hab, okay? Holt's eich bitte schön zurück. Sag mal, was ist das? 02? Boah, leck, Alter, so, alle Enker-Card frisiert. Haben wir Bock? Geht da was? Versteh die Frage nicht. Ja, ist mir wurscht. Scheiß auf Gegnerpräsenz. Okay, scheiß doch nicht auf Gegnerpräsenz. Okay, let's go. Endlich volljährig. Ja, die fangen da schon wieder gut an, ne? Der Moment, wenn du so viele Sachen einstellen musst, dass ich bin jetzt im Stress gewesen. Also dann halt nochmal von vorn, weil's eh schon wurscht ist. Jetzt ruft die Meier, ich flippe aus. Ich flippe aus. So. Funktioniert die ganze Gaudi da jetzt halt endlich einmal? So, also nochmal von vorn. Grüß euch erst einmal, habe die Ehr euch. Wir haben ein wenig einen holprigen Start, lieber jetzt holprig wie später auf der Streck, ne? You know what I mean? So, Optio, vielen lieben Dank für deine 19-monatige Treue. Du bist schon über einen Monat volljährig, abgesehen davon. Weiterhin willkommen in der Basis und viel Spaß mit den Emotes. Ich hoffe, es geht dir gut. Und sei merci dir für deine 69 Bits. Wer weiß, ob wir später noch Freunde haben. Schauen wir mal. So, Freunde der Sonne, habts ihr Bock? Habts ihr Bock, mit Panzer um euch zum Schmeißen? Ja, mit Panzer, mit Bananen, mit Blitz und mit, was, mit Schwammerl. Gut, mit denen kann man nicht schmeißen, aber wer weiß das schon? Ne? Ich glaube, ihr habts Bock. Ich bin mir eigentlich sogar ziemlich sicher, dass ihr da Bock habt. Ne? Ich muss dann gar ganz ehrlich sagen, ich freu mich irgendwie schon seit. Wann hab ich das angekündigt? Dienstag? Donnerstag? Ich hab keine Ahnung. Ich hab's Zeitgefühl verloren. Auf alle Fälle freu ich mich seit dem Tag drauf, wo ziemlich eindeutig im Discord entschieden wurde: Ja, wir haben Bock auf Mario Kart. Ja, muss ganz ehrlich sagen, ich hätt mit so einem krassen, in Anführungszeichen, Ansturm auf den Stream nicht gerechnet. Ja, ich hätt nicht gemeint, dass das 16 Likes kriegt für Mario Kart. Dragon's Dogma ist einmal ganz, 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 ganz weit weg abgedroschen, mit einer Reaktion liegen geblieben und die ist von mir selber gekommen. Hätte ich nicht gedacht. Ne? Also freut mich. Also ich glaub, dass das heute eine ganz, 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 ganz lustige Sache wird. Vor allem, weil unfassbar viele Leute zugesagt haben. Ja? Also wir werden, für den Fall, dass ihr es nicht mitgekriegt habt, der Seijing streamt auch. Ja? Ausrufezeichen Multi. Dann könnt ihr das ganze Spektakel auf zwei Streams genießen. Mir chillen mir jetzt eh noch schnell e paar Minuterl, dann werd ich mal langsam ins Discord umhupsen, beziehungsweise ich sitz ja quasi schon drin, ich bin halt noch gemutet. Ihr dürft sehr gerne an alle, die da mitspielen wollen, ja, gern am Discord was joinen, ja, war ziemlich cool, is aber koa Pflicht net, ne? Also wenn einer anonym bleiben möcht, was sei Stimme angeht, dann is das auch überhaupt kein Problem. Ich bin mir sogar ziemlich sicher, dass mir fast, ich glaub, dass mir sogar e ganze Lobby heit vollbringen. Der Sei spielt, ich spiel, Ripsi spielt, Kutzufuß spielt, soweit ich weiß, der Semcro Clan spielt, Diassi spielt, also es wird ein unfassbar cooles Spektakel werden. Ja, wir haben das eigentlich eh schon vor Monaten einmal, wir haben das eigentlich eh vor Monaten schon mal, Mr. Price spielt auch. Entschuldigung, Mr. Price, na selbstverständlich spielst du auch. Wir haben das vor Monaten eigentlich schon mal so ein bissel so im Flyby einmal so erwähnt, ja, Mario Kart war irgendwie mit der Community schon mal geil, jetzt wo so viele Leute e Switch haben. Und ja, so machen wir halt einfach spontan heit einmal. Ne? Machen wir jetzt einfach spontan einmal, wer weiß, vielleicht wird das e gängige Sach, dass man alle Monat einmal einen so einen Mario Kart Stream macht oder alle 2 Monate, wer weiß das schon. Es wird auf alle Fälle fucking lustig. Ja? Es wird fucking lustig, es wird den einen oder anderen blöden Spruch mit Sicherheit geben. Vielleicht gibt's auch die eine oder andere Prise Salz. Das ist ja in Mario Kart gewissermaßen nicht ausgeschlossen. Ja? Aber das ist natürlich freundliches Salz. Ja? Alle Kriege, die heute gefochten werden, werden auf der Rennstrecke gefochten. Ja? Nicht außerhalb. Also hoff ich mal. Wenn mir danach irgendwer beleidigt ist wegen Mario Kart, ja gut, dann ich riskier quasi halt meine Community sozusagen. Wenn ich halt etwa Zgach auf den Zehen tritt mit die Panzer, dann kann's sein, dass ich halt dann einen Follower weniger hab. Aber das Risiko geh ich ein. Na Quatsch. Es wird zauberhaft, ohne Witz. Ich glaub, dass das wirklich eine ganz, ganz lustige Sache wird. Da wird halt besser, das mein ich auch. Ich seh schon, I need a capture card. Es würde, also grad für dich würde sich das tatsächlich anbieten, Wifi. Die Game Capture Card ist allerdings halt, wie gesagt, nicht billig. Da darfst 150 Euro rechnen. Ich weiß nicht, wie viel das mittlerweile kostet, keine Ahnung. Also ich hab damals 170 gezahlt dafür. Brauchst aber jetzt auch nicht die mordsdrum mega 4K Capture Card mit Schwarzlichtuntermalung, keine Ahnung. Da tut's die normale HD60, die wo ich hab, also die HD60S, die tut's da unter Taucher, ja, sechst, schaut halt. Ja, jetzt sechst du's noch nicht, aber dann sechst du's, ne? Was auf der Regenbogenstrecken passiert, bleibt auf der Regenbogenstrecken. Außer Regenbogenstreck. Das nehm ich persönlich. Na, Schmarrn, natürlich bleibt alles auf der Regenbogenstreck. Sigi, habe die Ehre. Der Türsteher ist auch schon da, das ist zauberhaft. Der Türsteher für den Discord, der ist auch schon da. Das ist sehr gut. Für den Fall, also ich hab's eh schon gesagt, wer im Discord was joinen möchte, sehr gern. Ausrufezeichen Discord, sitzt euch im Warteraum, da wartet der Sigi dann freundlich auf euch, der wird enk mit Sekt empfangen, also zumindest imaginär mit Sekt empfangen, und der schiebt enk dann ein Häusl weiter, der nimmt enk den Personalausweis ab und sagt enk dann, um 12 ist zum Heimgehen, so quasi. Und dann kommt ihr in die VIP-Loge. Ja, also was heißt VIP-Loge? Es ist halt mein Stream Voice, ja, der wo sonst für alle anderen gesperrt ist, außer für mich und meine Mods. Genau. Haben wir Multistream-Link? Sonst richt ich einen ein. Haben wir schon. Ausrufezeichen Multi. Genau, so läuft das ab. Also so soll's ablaufen im Idealfall, ja? Genau, da ist er. Ich hoff, also gebt's mal kurz Resonanz, funktioniert der Multistream? Das war mal das Wichtigste. Das war mal das Allerwichtigste, dass er funktioniert, weil wir haben schon mal den Fall gehabt, da haben wir den Multistream-Link eingerichtet mit dem Dampfe und der hat nicht funktioniert. Aus welchem Grund auch immer. Also zumindest beim ersten Mal nicht, beim zweiten Mal ist er dann gegangen. Apropos Multi, ich muss mit dem Dampfe auch noch reden, wir müssen mal We Were Here Together noch fertig spielen. Voll schön, was mir alles einfällt, wenn man mal sowas. Heute Open End Stream, hab ich gehört. Das kann ich dir nicht versprechen. Also wir werden auf alle Fälle, also ich werde auf alle Fälle bis 9:30, 10 live sein, das kann ich dir schon versprechen. Ich kann aber keinen Open End Stream nicht machen. Ich kann auch ganz genau sagen, warum. Der Herr Bazi steht morgen um 9 wieder auf dem Tennisplatz, ich hab ein Ligaspiel. Ja, und da soll ich halbwegs ausgeschlafen sein, weil sonst wird das morgen nämlich wieder nichts im Einzel. Na? Der klappt. Servus. Servus. Ja, servus, Prof, abgesehen davon und danke dir für die Info. Also ich weiß nicht, wie lang der Sei macht, das weiß ich nicht. Es kann sein, dass der Sei einen Open End Stream macht. Können wir dann reden. Ja, vielleicht geht ja nachträglich noch irgendeiner live, der wo länger macht, eine Nachtsession oder was. Ich persönlich kann aber leider nicht länger, weil aus Gründen, weil ich halt morgen wieder auf dem Tennisplatz stehen muss. Ja? Im Multi seh ich bisher bloß en Sei. Das ist schlecht. Ich bin eh nicht so wichtig. Hm? Ich bin doch eh nicht so wichtig. Was mich allerdings jetzt wundert, weil da sollte man meine dumme Legend eigentlich auch sehen. Hä? Lol, ich seh da nur mich. Wait a minute. Ich sag beide. Ich sag irgendwie, was heißt? Gut, beim Sei steht jetzt dort, is preparing your stream, irgendwie sowas, keine Ahnung. Aber sonst. Ah, da is er wieder. Ja, da is er wieder. Ich sag beide. Ich gucke beide. Ja, sie, habe die Ehre, grüß dich Gott. Schön, dass du da bist. Beim Rips sin mer aa beide da. Ja, sie sagt aa beide. Zauberhaft. Sehr gut. Ja, wird schon passen, mein ich. Okay, denk ich. Birgit, habe die Ehre, grüß dich Gott. By the way, das hab ich, glaub ich, aa im 12-Stunden-Stream noch gar nicht erwähnt. Ja, das is mir jetzt gestern, wann bin ich mit meinem Mods beinanner gesessen? Vor 3 Tag, glaub ich, kurz geschwind einmal wegen einer ganz anderen Geschicht. Also ich kann euch jetzt einmal zwei Sachen sagen. Die erste Sache is eigentlich eher net so wirklich relevant, das is grad so ein need-to-know-Info, ne? Meine Sub-Badges, die wo die Abonnenten da nebendran sehen, ja, die Helme, ne, die spartanischen Helme, die han, ja, seit Anfang an dabei. Die bleiben aa. Aber ab dem 24. Monat, so jetzt sich das einer andun, so lang bei mir Sub zum sein, kommen neue Sub-Badges, ja. Ganz andere Richtung. Ich sag euch net was, aber ich glaub, die meisten werden das cool finden. Ja, die meisten von uns, net alle, aber die meisten. Ja, da hab ich ein bissel auf Einkaufssuche gegangen, sozusagen. Wird aber zauberhaft, ne? So, und das Zweite, was ich eigentlich sagen kann, das hat der YBO im 12er beim Resub angeschnitten. Ich hab aktuell eine Anfrage am Laufen bezüglich eines, ja, sozusagen Sponsorings bei Bazi Spezi. Ne? Ich habe die Herrschaften per E-Mail benachrichtigt oder hab mich dort quasi mehr oder weniger so beworben, wie es denn ausschaut und hin und her, ob das für sie in Frage kam oder ob sie generell sowas machen. Und dann hab ich ja noch so ein bissel erklärt, wer ich bin und was ich tue und warum, wieso und weshalb. Ich hab allerdings noch keine Rückmeldung nicht gekriegt. Ja, also es könnte vielleicht sein, is eher unwahrscheinlich, aber vielleicht haben wir ja so viel Dusel, dass Bazi Spezi sagt: „Hey Alter, find ma cool.“ Weiß ich nicht, kriegst dann 5 Prozent, keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ja, das is am Laufen. Es kann sein, es wird wahrscheinlich nicht so sein, aber es wär cool, wenn's so wär. Ja, wie gesagt, ich hab die E-Mail vor 2 Tagen an die Herrschaften geschickt. Rückmeldung hab ich bis dato keine. Ja. Schauen wir mal. Ja, das sind die einzigen Sachen, so, die wo ich noch so ein bissel mit auf den Weg geben möchte. Ja. Was ich eigentlich im 12er machen wollt, aber das is halt irgendwie untergegangen. Keine Ahnung. So, jetzt schau aber ich einmal. Europalettenspezle. Das war brutal. Da brauch ich nie wieder Getränke kaufen. Ja? Und ihr kriegt jetzt dann auch noch was davon. Ja? Das war schon cool. Das war schon cool. Weil ja, weißt, im Endeffekt, draufgekommen, wir haben einmal so geredet gehabt, bin mit den Semcross beieinander gesessen und mit noch zwei, drei anderen, haben wir mal so geredet. Und dann haben die gesagt: „Mensch, schreib's doch einfach an, das läuft ja bei den größeren teils auch nicht anders. Die schreiben irgendwelche Firmen an: Du, pass auf, wie schaut's denn aus mit Placement? Habt ihr da Interesse? Ja, nein, vielleicht.“ Und dann haben wir gedacht, was hab ich denn zum Verlieren? Ich werd nicht reich dadurch, sie werden nicht reich dadurch, aber vielleicht sagen die halt: „Ja, hey, du, is mal cool. Machen wir halt einmal eine Partnerschaft auf, was weiß ich, 3 Monate oder 6 Monate.“ Ich weiß auch nicht, wie das so läuft, aber mal schauen, ne? Mal schauen. Vielleicht in Season 3 ist eine Partnerschaft drin. Mal gucken. Ne? Weil ich hab nichts zum Verlieren und sie auch nicht. Abgesehen davon. Gut, so, jetzt schau aber ich einmal, wie es im Discord technisch jetzt ausschaut, weil der Mister Saijing, der hockt da schon seit gefühlt einer Stunde umeinander. Oh, Sigi! Was ist denn da mit dem Türsteher? Hallo, hallo, hallo? Sehr gut, dann, so, der sechs, da musst du mal den Sigi anschreien, dann ist der Türsteher, der Türsteher hat grad einen Schnaps gesoffen, mein ich. So. Grüß Gott beieinander. Servus. So, kurze Frage bei mir im Chat. Ja, ja, was gut bei mir? Jesus, Maria und Joseph. Jesus, Maria und Joseph. Ja, ich flippe aus, Twitch bricht immer wieder einen Stream ab, war beim Mike auch schon, keine Ahnung, was der Scheiß soll, Twitch-App auf der Xbox. Ei, ei, ei. Pro-Gamer-Tipp, Mobilgerät an die Hand nehmen oder einen Laptop. Momentan spinnen generell die Apps, die wo nicht auf Desktop oder sowas sind. Der Amazon Prime Stick spinnt auch so stark rum. So, jetzt habe ich natürlich das Problem, dass, warum Warum hat mei Switch kei Internetverbindung? Ich flipp aus, der Stream rennt aber. Ja, an sei Internet fallt aus. Siegeschancen für alle anderen. Das is gut. Das is gut. Ich häng mir sonst mit meinem Hotspot da ein, mit dem unlimitierten. Das geht gar nicht. Boah, leck, ein 8000er Ping. Weißt du, beim sei schluckt der Blaue 3 Minuten später ein, wo alle schon im Ziel han. Kann man so machen, ja. So, jetzt muss ich mal meinen Sound aufdrehen. So. Ja, das hört sich gut an. Bin mir jetzt wegen der Kamera unsicher. Ich pflanz mir jetzt einfach in die Mitte ein, das wird dann schon irgendwie passen, keine Ahnung. So, eingeschaltet is es, brauch ich nur noch einen Chef. Ja, der Chef hat noch Zeit. Da braucht sich überhaupt nicht runnerstressen. Sei Internet hat Anschluss gemacht und ist jetzt so gut wie das Deutsche. Blöd. Das war aber ein gewaltiger Downgrade. Ja, leider. Bin auch grad eine Proberunde gefahren und komm überhaupt nicht zurecht mit der Steuerung. Ich mein, ich fahr lieber nicht mit. Ah, woher denn? Du brauchst überhaupt nicht runner da. Fahrt sogar Teufel mit, hallo. Wo sind wir denn daheim? Genau. Mitgefahren wird, wird überhaupt nicht diskutiert. Es wird Außerdem brauchen wir Leute, die sich die Blitz außerschießen und die Blauen wegfeuern. Ja, richtig. Richtig. Ah, du riskierst halt ganz schön viel, gell? Mod-Posten, VIP-Stell. Scheiße. Sag's dir nur im Vorhinein. Ich war da immer so gut. Ja, das tut dir nicht an, wieder. Da fährst drei, vier Rennen und bist wieder drin. Also braucht sich wirklich keiner irgendwie wieder, oh nein, ich mag nicht, weil ich scham mich, weil ich nicht so gut bin. Das braucht sich wirklich überhaupt keiner schinden. Wir haben auch alle keine Profispieler nicht, bei Gott nicht halt, es geht rein um den Spaß, da geht's überhaupt, es hat keiner was zum Verlieren und es hat auch keiner was zum Gewinnen. Das Einzige, was, doch, es gibt schon was zum Gewinnen. Ein Haufen Lacher. Ja? Ein Haufen Lacher, wenn's mitspielt's. Die kriegt's nur, wenn's mitfahrt's. Also noch mehr, als wie wenn's zuschaut, sagen wir's so. Es geht ja bloß um Gaudi. Genau. Richtig. Genau so ist's. So. Ich mach jetzt einmal eine Lobby auf. Und dann können alle, die wo mich in der Friends-List haben, einfach nachjoinen. Für alle, die mich noch nicht in der Friends-List haben und mitspielen wollen, Ausrufezeichen FC, dann kriegt ihr meinen Freundescode von der Switch angezeigt. Den gebt's einfach ein und dann, ja. Neues Fahrzeugteil freigeschalten. Was, oder? Neues Fahrzeugteil hab ich grad freigeschalten. Das ist zauberhaft. Yippie, ich hab eine Internetverbindung. I'm back. Herrgottselig, verdammte Tat. Ja, das WLAN-Kabel nicht durchschneiden können. Jetzt nochmal. WLAN-Kabel? Ja. Alles ready? So. Ich sollt halt nicht aufstehen und weiterreden? Das ist doch höchst unprofessionell. So, PC-Stream, da haben wir. So, bin auch drin. Ja gut. Jetzt warten wir aber einfach mal noch mehr Zeit, bis einmal alle ein wenig beieinander haben. Ja, ich mein, es pressiert alles noch nix. Eben. Oh, Freundschaftsanfrage. Ja, der ist extra, schnappt sich jemand einer. Das wird wahrscheinlich der sein, vermute ich mal. Weil ich hab vorher schon gesagt gehabt in ihrem Stream, dass sie mich adden möcht. Ha, sag ich doch. Ich bin der Wahrsager. Bei mir gibt's unter Anführungszeichen auch, Unterzeichen, sag ich, Ausrufezeichen FC, da habt's mein Freundescode. Codes. Da gibt's mehr Töne. Sauf mehr. Don't drink and drive. Prost. Ich brauch vielleicht wirklich einmal eine Flasche. Ja, da musst du, genau, du trinkst jetzt einmal eine halbe und dann immer, wenn du trinkst, musst du stehen bleiben oder rückwärts fahren, eins von beiden. Weil geschubst. Zieh Wasser. Dem nicht geh ich ein, weil wann ich trink. Also wann ich das dann noch gewinn vielleicht. Also vor ich ins Ziel komm. Dann deinstallier ich Mario Kart. Sag ich dir ganz ehrlich, wie es ist. Dann war das heut das letzte Mal, dass ich Mario Kart gespielt hab. Das garantier ich. Ihr habt die Wetten grad gehört, oder? Das war, ich hab, wir machen, ja, das war Aber nur warum eine sagt man Aussage. keiner, dass mein Mikrofon stumm ist? Schaut vielleicht auf die Statistik, die was da steht. 65 zu 28 für mich. Was hat das jetzt im Stream angezeigt, wie oft dass du gegen mich schon gewonnen hast? Ist das denn offensichtlich, dass du besser bist in Mario Kart wie ich? Keine Ahnung. Ist mir wurscht, ich bin besser in Pokémon, du Anfänger. Stimmt. Ah. Servus, Sabi. Das ist Salz in die Wunden. So, und warum sagt mir keiner, dass ich die ganze Zeit gestorben bin? Hast du jetzt ernsthaft 20 Minuten ohne Ton im Stream umeinander gelabert, oder was? Es hätt keiner was gesagt, scheiße, ich weiß nicht mehr. Na, warum? Es konnte keine. Was? Moment. Na, WLAN-Verbindung hab ich. Im Notfall noch mit Mario Kart zu machen. Lass mich raten, weiße Haare und Zöpfe. Yassi, yes. Kennst du Yassi, Sabi, kennst du Yassi anders? Pinker Anzug, weiße Hoor, wahlweise noch pinke Hoor, Anime-Augerl, ein Lächeln auf die Lippen, kann nur Yassi sein. Warum find ich euch jetzt nicht? Das gibt's ja nicht. Ha, weil wir keine Freunde mehr sind. Das kann. Na, Schmarrn. Oh, wow. Anton hat auch Gefühle. Ja. Anton hat auch Gefühle, so, Standby-Modus, so. Im Standby-Modus hat Anton auch Gefühle, ja. Moment, ich bin. Entweder kann sein, dass meine WLAN-Verbindung komplett grad scheiße ist, also ich muss vielleicht den Stream nur mal kurz aus- und einschalten, also. Ja, ja. Ja. Es könnt sonst einmal eine Runde fahren. Ja, wir warten noch, weil die Zemcros sind auch noch nicht da, also es pressiert alles noch nicht. Okay. Also warten wir noch 5 oder 10 Minuten und dann starten wir eben durch. Hätt ich pauschal behauptet. Okay, weil dann drück ich schnell auf Stream beenden und schau mir, steck's WLAN aus und ein nochmal, weil ich glaub, von dem her hängt das, weil mein Handy-Internet ist auch nicht grad das Bessere, glaub ich. Blöde Frage, ein Gewitter habt ihr nicht? Nein, bei uns ist sonnenklar und schwül. Sehr gut. Boah, es war so gut, wenn's morgen einmal ausnahmsweise im Tennis nicht wieder 30 Grad hätte. Wir haben jetzt die letzten zwei Ligaspiele hat's 30 Grad auf dem Platz. Du kommst dir vor wie in einem Backofen. Ohne Witz. Das ist echt nicht mehr lustig gewesen. Gott sei Dank hab ich ins Fußballspielen aufgehört. Ja, nur dazu als Torwart, der ist der Handschuh anziehen. Gratulation. Rosa Outfit, weiße Hoor, Ubu-Gesicht, das ist Yassi, klare Geschichte. Da kommt der Dichter wieder durch, ist eh klar. Hello. Ah, hallo. Servus, Wolfi. Eins, Wolfi. Servus. Ich hoff, dass man Mike nicht hört. Nein, hört man nix. Wenn nicht, dann mute ich mich wieder einfach. Nein, aber dann kann ich schon wieder Runden mitspielen. Alles gut, ja. Kein Stress. Ich hau mich schnell mal aus, beziehungsweise beend schnell den Stream, reset den Router und komm da rein nochmal. Ja, hast über die Häuser, hörst. Ja, weil, ja, sie, ja, klar, gern. Wenn du Bock hast, dann darfst du sehr gern dem Voice, ja, beitreten. Sehr, sehr gern. Jeder, der wo mitspielt, darf gern an Discord kommen. Ist überhaupt kein Thema. Es ist keine Pflicht nicht, aber jeder, der will, der kann. Kann man über Handy weiter, wurscht, macht nix. Also, App Nylona hat nix gebracht, Bazi wieder abgekackt. As I said, mach einen Laptop auf oder das Handy, klappt besser. Glaubt mir das. Weil ich hab heut, ohne Scheiß, ich hab heut in der Nacht irgendeinen Müll getraumt. Ich kann nicht mehr sagen, was ich getraumt hab. Und in dem Traum. Schindel angehaut oder was? Hä? Schindel angehaut. Nein, nein, jetzt pass auf, jetzt kommt der Brüller. Also jetzt kommt wieder so ein richtiger typischer Bazi-Moment kommt jetzt. Jetzt passt zu. Irgendwas traumt, fragt's mich nimmer was, irgendein Blödsinn halt, wie man's halt kennt. Ne? Meistens traumst du dir mal irgendeinen Blödsinn, an den du dich dann nimmer wirklich erinnern kannst. Das Einzige, was ich noch weiß, auf einmal hat mir in dem Traum brutal das Wadel weh da. Ne? Mir hat's richtig weh da, so richtig gestochen. Ich hab aber in dem Traum nicht irgendwie abwegig reagiert, so von wegen so, aua, aua, von wegen, ne, gar nichts. Ich hab mir nur so in meinem Traum gedacht, hä? What the fuck? Warum tut mein Wadel weh? Ich versteh die Frage nicht. Was ist denn los? Hä? Hallo? Warum tut mein Wadel weh? Hallo? Und dann komm ich auf. Au! Mir tut's Wadel weh. Warum? Was war? Ich hab einen Krampf gekriegt. Ich hab einfach einen derbst krassen Wadenkrampf gekriegt. Und das hab ich in meinem Traum gespannt, hab's aber nicht realisiert und bin erst ungefähr 10 Sekunden, nachdem der Krampf eingesetzt hat, wach geworden. Und anstatt dass ich dann aus dem Bett aufstehe, ich bin einfach liegen geblieben. So quasi. Bis dass ich dann einmal kapiert hab, hey, du sollst jetzt vielleicht einmal auf den Fuß steigen, dass der Krampf weggeht. Der tut gut. Hey, Prof. Servus, Prof. Servus, Prof. Ein wildes Prof. Oh, schau hin, 2, 4, 6, 7 haben wir schon. Wahnsinn. Wie viel gängen maximal? 12. Okay, passt. Kurze Frage, rennt mein Stream wieder? Also auf Multi läuft er. Ja, okay. Multi läuft. Muss ich nur schauen, wie das platzierungstechnisch mit meiner Kamera regel. Der Kamera? Dillinger, hab ich die Ehre, grüß dich. Alles fit bei dir? Ja, da ist er. Hallo. Hallo, Yassi. Hi, Yassi. Willkommen. La Marschall. Ah, Sei hat Lobby gefunden, das ist zauberhaft. So, jetzt ist aus mit euch. Shiva, du darfst mit deinem Hintern dran. Shiva, ich mag auch mitfahren. Du, ich hab die Woche auch schon Level 2 gespielt, weil der Leo direkt vor dem Fernseher gestanden ist. Egal, wo du hinfährst, du nimmst mich mit. So, irgendwie knackert's da was. Das ist genau. Okay. So, was? TV Fire Stick läuft jetzt, wenn der auch hab gehabt, Laptop. Ich kann nicht mal mehr mit die Leut. Ich kann nicht mal mehr mit die Leut. Ja, blöd. Ich wollt den Sieg ein wenig triggern. Ich hab grad ins Discord reingeschaut gehabt und dann halt, ja, sie sitzt da und der Sieg, ja, ich hab mir schon gedacht, mit dem so, jetzt geh her, zack, ja, sie bockt und einfach runtergezogen. Und auf einmal mitten an dem Satz so, hä? And she's gone. Ja, sie gehört uns. Der prüft die Führerscheine. Freunde, nächste Woche hab ich einen letzten Schulblock für 3 Monate. Oh, das hört sich zauberhaft an. Das hört sich doch zauberhaft an. So. Dass die anderen einen Vorteil haben, trinke ich nur mehr von meinem magischen Gesöff. Oh. 3, 6, 8. Und warte, schau, beziehungsweise die Leute, die was da sind. Die Einlösung gibt's bei mir auch. Also die Bimbozelet. Also kann sein, dass Uwu wird. Okay. Okay. Aber ich kann nicht mit deiner Latte. Ich glaub, für 10.000 Punkte hab ich das eingestellt oder so irgendwas. Spin the wheel. Jetzt hab ich noch schnell die Switch am PC gehängt, damit ich nicht am kleinen Bildschirm spielen muss. Sehr, sehr sinnvolle Investition, ja? Also da kommt's dir gleich vor, wie wenn der Granny neben dir einschluckt auf der Couch, bevor du auf den kleinen Bildschirm schaust. Ja? Auf alle Fälle sehr, sehr zauberhafte Vorgehensweise von dir. So, ich hätt jetzt einmal pauschal gesagt, dass wir mal einfach einmal zum Warmwerden einmal locker die erste Runden starten. Oder ist noch einer dabei, der wo jetzt noch schnell kurz joinen müsste oder möcht oder sollt? Aber normalerweise sollte man schon. Kommen Sie ran, kommen Sie ran. Ja, der Mike braucht noch ein bisschen. Ja, dann fangen wir halt schon mal an, oder? Dabei einmal so auf gemütlich. So, ohne Teams. Ja, jetzt machen wir schon individuell, weil jetzt haben wir einen richtig schönen Haufen. Spielen wir natürlich ohne Computer dann, weil wir eh so viel haben. Alle Fahrzeuge für Rennen, meine, passt, oder? Ja, hätte ich auch gesagt. Hätte ich auch gesagt, ja. Gut. John Sigi, servus. Ah, halt das. Scheiße, jetzt wieder alle Items. Sei, du musst nicht dein Bestes geben, Treffen langt auch. Das Viertel. Streckenwahl könnt ihr euch aussuchen. Mir ist es persönlich wurscht. Ihr könnt auf Zufall gehen, ihr könnt eine bestimmte Strecke wählen, ihr könnt mit DLC wählen, ohne DLC. Wir haben da völlig offen. Ja, also nehmt die Strecken, die euch gefallen, oder drückt einfach auf zufällig, das könnt ihr entscheiden, wie ihr möchtet. Scheiße, ich wollte eigentlich auch einen BMW Bug nehmen. Ich hab keine Switch, aber ich schau einfach gern zu. Jeder ist willkommen, egal ob Mitspieler oder Zuschauer. Du, ich war auch lang Zuschauer. Und dann hat die Sucht übernommen. Mach ich da nicht. Eigentlich 5 zu 3, also Deutschland gegen Österreich oder Deutschland oder Bayern gegen Mostviertel. Ja, am Ende gewinnt sowieso das Mostviertel, weil allein wegen dir. Oder in Ritze. Aber. Fangt schon mal gut an. Ich war im Freund, der schlagen wieder an. Boah! Ja, schauen wir halt einmal. Ja, genau das hab ich gemeint. Weißt, jetzt san drei Österreicher in der Lobby und zwei davon han vorn. Was sagt uns das? Vermutlich ist die Twitch in Österreich billiger. Ja. Ich glaub, das liegt am Führer. Mein Vater ist nicht der Michael Schumacher. Brock ist vor mir. Ich bin Fünfter. Wer ist denn da die Mitte? Ah? Wer wohl? Oh. Ich bin ja auch nicht groß, krieg's Flecken. Hey, Jersey, vor mir. Pizza! Leider bin ich kein rosa Anton, aber ein rosa Yoshi muss gelangen. Und was wär doch? Warte, versucht mich schon wieder zu snipen. Ja, sicher mal mit der Bananenschale, mit der feinen. So in der Art COD-Stream, wann? Ja, nein, weil da massive, sei, wirf, wirf, egal was du tust, wirf, wenn du einen Blauer hast. Ja, braver Bub, das gibt ein Plus. Das war jetzt nicht der Sei, aber ist ja wurscht. Also, du warst der Rübsi, oder was? Nein, ich hab einen Blauen gehabt. Ja, nein, der Sei war vor mir, das wollte ich sagen. Ich hör grad nix. Wieder im Drop. Was? Nein! Hat er so wieder gekriegt? Ja, ja, freilich, sonst noch was. Ja, gut, haben die drei schon wieder zusammengeholfen, siehst du? I call it umgekehrter Anschluss, egal wie laut du fährst, Niki fährt lauter. Ja, sicher, hi, Vierter, ich mein, ich versteh die Frage nicht, von wegen, du kannst vorn nicht. Ich hab's Gas gefunden. Das ist ja rechts. Der Jassi hat bei der Probe-Einfahrrunde auf Brems gedruckt die ganze Zeit und statt aufs Gas. Wolltest mich gar nicht ablenken, damit so blöd recht. Ja, scheiße, wenn der Basi keine Sound-Alerts drinnen hat, das ist ja voll unfair. Alle können mich zurückholen, außer. Ich hab auch Sound-Alerts drin, so ist's nicht. Stimmt. Die han nicht deaktiviert. Also, ja, ist halt, geht doch. Okay, der Sei hat einen Nitro-Boost gezündet. Mit dem Breselfetzen. Jetzt komm ich von hinten. Oh. Oh. Lucky, habe die Ehre, grüß dich. Alles fit bei dir? Ja, Lucky. Zeig dich, das ist immer so. Jetzt wirklich Zweiter und du Erster. Wer nutzt mich da als Kreisel heuer? Öffler. Jetzt hat's uns ein wenig gestört. Ja, was ist? Boah, leck, das ist ein Massaker da hier vorn. Boah, jetzt mal in die Richtung auch noch. Ja, gut, der fix noch nicht. Warum zeigt mir den blauen Panzer nicht an? Weil der von mir war. Sei, der Price hat einen Tarnmodus eingeschaltet beim Blauer. Ich wollt grad sagen, das hat schon sauber zu lang gedauert mit dem ersten Blitz. Ja, der Ripsi hat mich überfahren. Der Blitz hat ihn beim Scheißen getroffen. Yay. Oh, Scheiße, der geht ja meilenweit daneben. Oh, oder auch nicht? Wow, Scheiße. Zupf die! Der hat noch so viel Rote. Scheiße, sein Boost vergessen. Ja gut, das gelangt. Easy. Oha. Wow, Zweiter grad noch geworden. Puh, der Ripsi is a. Vier Leute auf der Map haben einen Stern. Ich hab auch gehabt. Klasse, ja. Holy moly. Ja, passt schon. Endlich mal daheim angekommen und selber, das ist sehr zauberhaft. Ich hoff, du hast einen halbwegs angenehmen Samstag gehabt, Luke. Und schön, dass du da bist. Ich wünsch dir viel Spaß beim salzhaltigen, ja, noch nicht salzhaltigen Mario Kart. Was nehmen wir denn da jetzt? So, mehr Muse, mehr gut. Grand Prix Funk GSC Hubst. Kann man die Steuerung irgendwie ändern eigentlich? Nö. Na. Okay. Oh, das ist eine neue Strecke, die kenn ich gar nicht. Ah, Peaches Schlossgarten. Ah, doch, da bin ich schon mal gefahren. Ah. Das sind wir eh schon ein paar Mal gefahren. Ja, doch, doch, stimmt. Doch, ja, doch, sagt man so. Ja gut, ich bin vielleicht dreimal gefahren, wenn überhaupt. Die ist eh nicht schwer. Jetzt rammt mich er einfach auf die Seit, jetzt schaut er eben nicht an. Der hat eigentlich der Fox den stylischen Helm hier. Das ist ja voll geil. Lass mich raten, der Kettenhund frisst einen, wenn's blöd läuft. Ja. Oh, leck, was ist das für Kurven? Heilige Scheiße. Boah, lecker Maulwurf auch noch. Kurven wollen die? Ja. Alle. Ah, das ist ja noch harmlos, Jasse. Ja, aber die Regenbogenstreck. Hau bloß ab, derjenige, wo die Regenbogenstreck weiter, kriegt einen Timeout. Okay. Ich weiß nicht einmal, wo das ist. Das magst du gar nicht wissen, glaub mir's, das ist der tiefste Abgrund von Mario Kart. Derjenige, der Designer, der sich die Regenbogenstrecke ausdenkt hat, das ist ein Sadist. Okay. I'm in. Warum will mir aber jeder an meine Banane? Ich versteh die Frage nicht. Ja. Weißt du, aber eine Frau bei sich hast. Was? Boah, bist du bescheuert? Das, die ist richtig räudig. Ein Enton. Hey, wo ist denn der Rodi jetzt hingegangen? Oh. Der ist ja voll an mir vorbeigeflogen. Und tschüss. Ein blauer kommt. Oh nein! Wer hat denn den jetzt wieder geworfen? Ich nicht. Ich war's. Sehr gut. Ja, die kriegst du erst. Ich kann da nicht da unten in den Palast einfach hinfahren. Ah, du! Du bist mir reingefahren, jetzt beschwer dich ja nicht, ja? Der Hund schnappt mir die Kurven! Boah, Price, die schluckt den Hund. Verstehe. Ich weiß überhaupt nicht, ob ich noch richtig bin, aber wird passen. Also jetzt wirklich zwei Rode gehabt, ich glaub's eh. Ich glaube, ich hab mich verfahren. Bitte? Nein, du kriegst eine Meldung vom Lucky Two, der kommt dann mit dem Schädel daher, hey, du bist falsch. Ah, die scheiß Bonbon. Gutes Bonbon. Ich einfach nur langsam. Wo geht's denn weiter? Ja, ich bin vor der Yassi. Ja. Dann war ich jetzt einfach nur langsam. Und Bazi 30 sorgt sich um sei Banane. That's what he said. Nein. Net war nicht drin, Alter. Naja, so angenehm war der net. Hab's Auto von der Oma zum Richten da und heut noch fünfmal Rostlöcher zum Schweißen gefunden. Aber erst mal entspannt zuschauen. Sehr gut. Da wünsch ich dir viel Spaß dabei und einen angenehmen Abend. Ich kenn die ganzen Strecken nicht, das ist ein bisschen. Ja, nicht. Das hab ich, wollt ich grad sagen, gestern zur Wife auch gesagt. Oh ja. Wenn du mit Strecken halbwegs heraus hast, ist das die halbe Miete in Mario Kart. Das ist völlig Das stimmt allerdings. Oh. Hast einfach, wo ein Platz ist. Passt schon. Wer hat die Regenbogenstrecken genommen? Optio und der Prof. Keine Ahnung. Gut, das gibt ein Minus. Aber es ist die coole Regenbogenstrecke. Ja, das stimmt, okay. Das muss man einer gut halten. Sie haben wenigstens die coole genommen. Ach, da gibt's mehrere. Zwei, glaub ich. Nein, drei. Drei gibt's. Die vom SNES ist auch noch. Ja. Ja, die war schön damals. Ja, die war, ja, oh ja, die war richtig schlimm damals. Passt. Du, wir haben nämlich noch einen Besuch daheim, da muss ich mal wieder. Ja, da schau du mal beim Besuch vorbei, das passt ihm schon. Der Tisch die Urlaub. Na, der geht grad an die Bar und trinkt da nicht. Das ist ihm auch mal vergönnt. Ja. Was ist denn jetzt das schon wieder für eine Strecke? Die kenn ich auch nicht. Zupf dich! Aua! Alter! Banane! Hoppala! Du musst es nur wie bei der Rallye. Links, rechts, auf die Kurve. Das muss ich dir auch sagen. Ja. So wie beim Rallyefahren, oder? Was ist denn das für ein botanischer Garten da? Ja, ja, schon. Ah! Boah, leck, wer legt denn da drei Bananen in einer Reihe? Ich weiß nicht. Obstlaster. Der Obstlaster umgefallen. Der war gut. Ich fahr ja immer an derselben Stelle, aber das ist ein bisschen dumm. Fehlende Geschwindigkeit wird durch Wahnsinn ersetzt, hab ich mal gehört. Ja, ich denk mal grad. Ja, Sie, Bro. Betteln Sie? Ja, sie glitzert. Sie ist shiny. Boah, die geht nicht. Sorry. Das war der Prize, den hab ich noch recht. Warum? Nur weil er auch ein Baby Bowser hat. Sie, hast du was gegen mich? Ich trau gar nichts mehr machen. Hast du zwei Sachen zum Abwehren gehabt? Ja. Ah ja, okay. Das, ich mein, das war Anzeigebug. Hey, Kugelwilli. Oha, Prize glitzert. No. Ich hätt sogar noch einen Blitz gehabt. Oh Mann. Kaboom. Was, schau hin? Ja. Bob, du musst O sagen. Linke Kurve, rechte Kurve, das hilft nicht. Also 1:0 für den Bazi und der Sabrina. Nur hat Sabrina für mich gewettet, oder was? Nein, aber sie hat mich angelenkt. Beim ersten Rennen. Sabi, perfekt durchgesetzt, unsere geheime Taktik. Sehr gut, das gibt ein Plus. Gibt statt 69 Abos nur mehr 68. Verdammt. Verdammt. Gut, dann, okay, dann verlier ich ab jetzt einfach absichtlich, weil dann bist du später bei 200. Scheiße. So. Furios, nicht individuell. So, jetzt. Wifi, wie schaut's beim Mike aus? Ich hör ihn noch klimpern. Gut, dann klimpert noch und dann fahren wir nochmal. Ja, er hat auch noch die Hero's Quest offen. Also es schaut noch nicht danach aus. Ja, gut, alles gut. Kein Stress. Weil ich nur auch im Hintergrund noch laufen hab. Ja, ich hab einen Top auch. Oder Furios? Jetzt haben wir Furios. Ich hab vorher versehentlich auf individuell eingestellt gehabt und dann hab ich alle Dinger genommen. Aber jetzt fahren wir mit furiose Items. Also jetzt geht's dann quasi so richtig rund. Bedeutet? Die Items werden extremer. Also es kommen mehr blaue, es kommen mehr Bleeds, es kommen mehr Abfuck-Sachen. Sounds amazing. Also gut für uns da hinten, ne? Genau, richtig, ja. Mei Viertel ist das schon. Ah, die vierte Regenbogenstrecken von Mario Kart 7 gibt's ja auch noch. Stimmt. Die gibt's ja auch noch komplett. Mario Speed State 3 heißt. Und wo sind 1 und 2? Oh, das weiß ich nicht. Keine Ahnung, du fragst mich zu viel. Warum bin ich eigentlich als Letztes? Und der Patzi als Erstes? Das ist. Das ist Streamer-Bonus, ganz einfach. Ah, scheiße, du streamst ja auch grad, verdammt. Verdammt. Ja, du hast gerade eine Runde abgedrückt, aber nicht von mir. Ja, so. Oh, hätt ich nicht überholt. Oh, leck, was ist denn das? Wer brummt da so hinter mir? Es glitzert! Vor der Ölpfütze. Ja, wunderbar. Ja, Ölpfütze sollte man eigentlich meiden. Ja, ich fahre sehr. Rob. Boah, leck. Das war jetzt nicht die feine englische Art. Wir sind halt in Deutschland und Österreich. Ich hab einen Riesenkreis und 5000. Au! Ja, du hast die Art. Ja. Rob glitzert. Boah. Gemein, ey. Ah. Yeah. Sag einmal. Das ist eigentlich nicht so die erste. Weil es Ja. Tinte für alle! Na, danke. Ich seh nix, es ist so dunkel. Ich kann nix hören, es ist so dunkel hier drin. Also. Boah, leck, bei mir klimpert's und klimpert's die ganze Zeit. Diddle, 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 diddle. Wer hat den Geist gehabt? Hey, Ampuli. Hab ich den noch überholt? Ja. Scheiße, ist er jetzt so Zweiter geworden. Eh klar. Oh, bei mir knallt grad einer rein. Hast du schon von dem Tennisspieler gehört, der aus dem Fenster gefallen ist? Das war sein bisher härtester Aufschlag. Fichte 4 Smack, Fichte 4 Smack, Fichte 4 Smack. Ja, der ist derb hart aufgekommen, der Aufschlag. Ja, der war so schnell, den hat er nimmer retournieren können. Fichterli, danke für deinen Resub im 19. Monat. Vielen lieben Dank. Du bist auch sehr herzlich. Genau, der Price hat schon gesagt, du bist sehr herzlich eingeladen mitzuspielen. Ja, vielen lieben Dank für deinen Resub und herzlich willkommen. Dankeschön. Ich hoff, dir geht's gut. Matchball, ja, das war ein Matchball. Richtig. Oh, ab morgen geht Wimbledon an, abgesehen davon. Stimmt. Ja. Dir geht's supi, sehr schön. Sehr schön, das freut mich zu hören. Wie gesagt, wenn du mitzocken möchtest, gerne, jederzeit. Wir brauchen noch jemanden fürs Team Österreich. Oder zwei. Oder acht. Wir brauchen alle. Ja, das weiß ich auch nicht, was der Zeiger über tut. Ja, du musst genau. Oh, Alexa, jetzt hast du aber richtig Dusel gehabt. Das war Millimeterarbeit. Im richtigen Moment auf. Auf Gas. Ah, Ripsi. Ich krieg's doch gleich wieder. Oh, du, den hab ich auf den richtigen Moment dann. Wow! Wir üben jetzt dann einfach heimlich, Kerstin. Ja, passt. Dann haben wir. Ich geb euch Vorstunden. Ja, da könnt's nix falsch machen. Ja, also Fahrstunden beim Zeichenkurs, hab ich gemacht. Martin, was tust denn du bei uns hinten? Bombenlegen. Von hinten kämmer. Zwecks der Stimmung. Sag einmal. Benutzt du jetzt den Bresel, den Ripsi, sehr gut. Ja, ich hab mich vorher überfahren, das war so eine Revanche. Ah, das gibt's gar nicht, das ist eine andere Idee. Alter, Schwammerl auf der Strecke kann doch irgendwie auch sinnlos wieder grob, oder? Oh, leck. Roten Panzer gehabt, falls du das meinst, sei. Nein, ich hab einen Tröte gehabt und die hat ein Geist gestohlen. Ich hab mich grad selber gestohlen. Wo ist denn das? Hi, Yassi. Alter. Hi. Ich war klar. Ich brauch keine Münzen, ich hab ja schon Knete genug. Dann außer damit. Ich versteh die Frage nicht. Oh, leck mich, oh, Alter. Na. Ernsthaft? Gut so. So, mit Yassi noch überholt. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss, Leute. Wir sind gerade bei der Tür rein. Ich werde nachher noch vielleicht rüber. Sehr gern, sehr, sehr gern. Und dir waren heute in Dresden bei unserem Dealer des Vertrauens. Bin zurzeit. Ja, ich hab's gesehen in Instagram. Du hast, glaub ich, ein paar sehr zauberhafte Schätze ergattert, mein ich, oder? Und uns geht's selbstverständlich gut. Du bist so blöd, sei. Entschuldigung. Danke dir. Ja, beim Mike schaut's danach aus, dass er jetzt bald aufhört, weil er hat Request zugemacht. Ja, ja, kein Stress. Wie gesagt, kein Stress. Hab ich gesagt, ich hab den. Hammer ja noch Zeit, du. Is ja nicht, also. Eben. Also, mir werden jetzt nicht die nächsten 5 Minuten aufhören. Gute Nacht. Death Stranding für die PS5 für 15 Euro. What? Ist das so krass gedroppt? Holy shit, das war ja mal ein Triple-A-Titel, mein ich, oder? Das hat der Epic verschenkt. Echt? Ja, weil da haben sie einen Fehler gemacht, da haben sie die Ultimate Edition zuerst eingestellt gehabt und dann haben sie es gemerkt und dann haben sie es außer. Und ich hab zufälligerweise, wie die Ultimate drin war, schon runtergeladen gehabt. Und der Mike hat, der war spät dran. Ah, das ist natürlich auch geil, gell? Ja. Secondhand? Ach so, ja, okay, gut. Ja gut, aber bei so einem Spiel kannst du Secondhand eigentlich auch nichts verkehrt machen. Abgesehen davon. Obwohl ich sagen muss, ich hab mir damals, wo ich mir die Wii U gekauft hab, die hab ich mir damals beim GameStop gekauft, Schande über mein Haupt. Da hab ich mir Super Smash Bros. Dazu gekauft und das war Fehlprint. Also die Disc war fehlerhaft. Da ist das Spiel nicht gegangen. Das ist aber, glaub ich, eine, da hätt ich Lotto spielen können. Okay. Wie viel Pech magst du haben? Ja. Ja. Ich wollt grad einen Rabatt mit einem Roten abschießen, dann kommt der Grüne her und fangt den. Mich hat aber irgendein Roti getroffen. Aber es war nicht meiner. Das war meiner, glaub ich. Ich hab mir grad einen Proch gesnackt. Oh, Scheiße, die geht ja fast auf mich. Ey, Ripsi, wo fährst du hin? Ja, der kommt vor. Der Querschläger gemacht, einen gewaltigen. Winterreifen noch nicht aufgezogen. Ach so, wer ist denn das mit Helm? Ach, das ist der Prof? Ja. Ja, voll drum. War jetzt? Ey, alle, wie es so schön heißt, alle Wege führen nach Rom, auf die Wege. Maus mit einem Schwammerl, ey. Ja, toll. An Bresel fetzen lassen, hä? Magic Mushroom Reis. Meth. Oh. Alter, ich muss das probieren. Scheiße. Von wegen. Das kannst du knicken, mein Freund. Ich hab's genau gerochen, dass du abbremst. Wen hat's jetzt erwischt? Mich. Und sei, weil er wollt mich viere lassen und dann hab ich abbremst und dann hat's ihn doch gebremselt. Er hat wieder gebremselt, weil wir zwei doch beieinander waren, Bazi. Ja, ja, rechtzeitig auf Brems gedrückt. Weißt, Opti, du bist schon so ein richtiger Unsympath. Weißt schon, mit dem 75 Tonner kann ich schon fahren im Schnee, gell? Oh, oh. Ja, siehst, das hast du davon. Boah, leck. Kamikaze für den Spruch. Kaum is a bitch, Bazi, oder? Ja, so ungefähr. Hauptsache der Sei ist hinter mir, das ist das Wichtigste. Deswegen holen wir uns bei diesem speziellen Laden. Er prüft und repariert alles, was er bekommt. Funktioniert es nicht, kauft es nicht an. Das ist ja vernünftiger so, ja. Definitiv. Na, da habt's auf alle Fälle dezent gut zugeschlagen, was ich bei dir so gesagt hab. Ich glaub, das waren da fünf oder sechs Spiele, glaub ich. Bin vorher am Loch hängen geblieben. Ach so, deswegen hast du da so einen Querschläger vor der Ziellinie gemacht. Denk ich mir schon, hey, der Ripsi kommt da vor mir quer daher. Quer bist quer. Das ist jetzt halt Fast and Furious Tokyo Drift Edition vom GSC Hubst. Ja, oder so. Okay, wer hat die Rennwagenstreck genommen? Sagt es gleich. Wer war das? Prof. Die Strecke ist ein Tabu. GSC Hubst. Gut. Außer sie wird bei Zufall genommen, dann können wir auch nichts dafür. Ja, nein, dann natürlich nicht. Das ist natürlich nur ein Spaß, ihr könnt jede Strecke nehmen, die was möchtet. Das ist ja wohl sowieso klar. Vorzeig. Yes. Leck. Zupf die! Ja, so ist gut. Fettfinger, aua. Wow. Der Ripsi hat mich mal dezent verrammt. Ja, wie gesagt, ich hab dich vorher schon überfahren, also. Ja, ich sag eh schon, der Ripsi hat kein Gewissen nicht. Der ist da gnadenlos. Ja. Wer hat mich da jetzt mit dem Panzer penetriert? Boah, leck, hab ich jetzt grad mit dem roten Panzer über Banden gespielt. Der hat mich nämlich, der hat mich gestraft und nicht erwischt, wollt ich grad sagen. Und dann kommt Yassi wieder daher und verrammt mich auch von hinten. Yassi kommt gern von hinten. Was? Okay. Yassi, möchtest du kuscheln oder was? Was ist mit dir, Yassi? Boah, leck. Yassi ist halt ein Kuschelfürst. Ich geh mal stiften. Ich geh mal mit dem Schwammerl stiften. Erstens ein Witcher am Porno geschaut. Da rennt was. Nur traurig, weil du verpasst hast. Ha, 1:0 für die Yassi. Bitteschön. Was gibt's das World Wide Web? Scheiße. Ah, ah, Mama, ja. Also bei mir hinten blitzt und leuchtet's vor lauter Stern. Ich bin hinten und wir sind alle voll knapp beieinander. Das ist ja. Ja, das wird eine ganz grässliche letzte Runde, hab ich so im Gefühl. Ich bin runtergeflogen. Na. Irgendwer hat mit irgendetwas noch mich geschmissen, ich hab's ganz genau gehört. Bleibt immer wieder an dem scheiß Dran hängen. Ja, ich fahr auch jetzt mal wieder dagegen. Man stelle sich das mal in echt vor. Was man als nächstes da eingekost und mit dem Bike beim Land einfährst. Da bist du länger Zeit Motorrad gefahren, das sagt dir, wie es ist. Nicht fahren! Was, bist du reingefahren? Aber Zweiter geworden. Verdammte Tat. Die hat da die Granate kurz vor der Ziellinie hingelegt. Twitch hat lang gehalten, ist schon wieder abgehackt. Ich schließ jetzt den Laptop an. Das, ja, sag ich doch! Twitch, what are you doing? Aber ich möcht nur mal wieder eins festhalten, ich bin ganz deutlich vorm Gutzefuß. Ja, aber ganz deutlich. Was ist denn ein Punkt? Ein Punkt, ja. Ja, das ist deutlich, hallo? Das ist nicht deutlich. Haben wir letzte Woche auch schon gehabt. Ja, eben, deswegen sag ich's ja. So, okay, ich bin dann bei drei Runden raus und ich komm dann mitsamt dem Mike wieder. Sehr gut. Jawohl. Passt schon. Ja, passt. Alles klar. Danke, Bro. Drei rote und eine blaue auf einmal sind zu viel. Ja. Wie viel Mario Kart Schellen willst du bekommen? Ja. So ungefähr. So, mein Bier ist leer. Scheiße. Du machst doch schnell tanken, oder was? Na. Gut. Jo, ich schon. Prost. Aber ist zauberhaft, macht richtig Bock. Ja, ist doch definitiv a Garde. Also jetzt zu siebt, aber dann zu neunt. Oh, das wird lustig. Vielleicht kommen da noch dazu. Fichterli kommt eventuell noch dazu. Schauen wir mal. Yay! Ich will jetzt so lang das Discodrom, bis wir in dem Discodrom fahren. Das ist mir scheißegal. Und wenn ich es bis um 10 durchdrücken muss. Du willst twerken. Twerken, ja. Shake that booty. Jetzt weiß ich, ich misst mein Alert einmal umendern. Weil das Booty passt ja eigentlich net. Es is ja koa Booty, das sin ja Boobs, so auf die Art. Ne? Oder bin ich jetzt da falsch? Ich kenn mich mit der neuen modernen Jugendsprache net so aus. A Booty is was anderes wie Boobs, ja. Schau, oder? Ja. Booty is hinten. Der Arsch. Boobs is vorne. Der Arsch. Ja, okay. Ja, da muss ich mal umdeichseln, das Ganze irgendwann mal. Der Booty is der Schinken. Und ich iss gern an Schinken. Was is, sin Boobs Quarktaschen oder was? Und sieht nichts anderes aus wie menschliche Kühe. Was? Scheiße. Wo is die lila Kuh? Gibt's. Oh, Blutsakrament. Is mir aber sauber vertragen jetzt da. Der Price is jetzt, glaub ich, erst grad zurückgekommen, der bewegt sich jetzt erst grad vom Start. So. Nicht mehr, mich hat es grad rausgehaut. Ach so, hat's dich rausgeworfen? Ja, Nintendo-Lobbys, man kennt's. Ich bin genau 1 Meter gegangen und dann war ich weg. Ah, geil. Aber du kannst eh nachjoinen dann, oder? Normal. Wie es normalerweise funktionieren. Hä? Okay, wenn man a Kuh trifft, hebt es. Ja, hast du net gewusst? Na. Boah, leck. Banane. Easy. Naja. Passt ja schon. Wieder Kopf an Kopf rennen! Mike! Bei Mike rausgeht. Mike, habe die Ehre, merci dir für dein Raid. Mike, habe die Ehre. Wie war die zauberhafte Boss-Session noch? Hey Dale, what's up? Habe die Ehre, Mescalin. King of Barbecue, habe die Ehre. Boss. Mike, was geht ab? Was geht down? War gut. Sehr, ja, ich glaub, ich war eh fast bis auf a Stund war ich eigentlich die ganze Zeit da. Gerät frei. Hallo, Wifi, grüß dich. Danke für den Resub. Entschuldigung, warte. Ja, kein Stress, alles gut. Boss, Boss, wir brauchen Boss. Jetzt brauchst du dann erst einmal, so jetzt. Ja, genau. Weil Mario Kart. Bitte der Bot. Was ist mit dem Bot? Warum, was, Bot? Bot. Ein neues T-Shirt war nicht schlecht, ja, das ist der Vergund auf alle Fälle. Da war es aber direkt aus. Genau, Ausrufezeichen Mike Fichterlich. Aber jetzt, damit halt besser. Leute, schaut's beim Mike vorbei, wer ihn noch nicht kennt, zauberhafter Bass-Spieler, der lauteste auf Twitch, hab ich mir mal sagen lassen. Da kann man mal draufschauen und ein Following da lassen. Genau da, Markenzeichen von Mike. Extra laut. Scheiße, ich hab Diesel statt Benzin tankt. Verdammte Tat. Wo haben wir denn jetzt? Das ist wieder irgendwas Neues. Ah, das ist Amsterdam-Rundfahrt oder so irgendwie. Ha, sollte man da Drogensüchtige umeinander sitzen? Aber eventuell ein Coffeeshop. Oh, scheiße. Ah, ja. Und gleich einen Start verpennt. Ja, für die tue ich das gern, das macht überhaupt nichts. Kannst du öfters einen Start verpennen, eventuell? Nein. Ich komm eh schon wieder nicht klar mit der Streck, weil ich die nicht kenn. Ey, wirklich. Immer schon wieder sauber kantig da, die Geschichte. Warum baut man eckige Rennstreck? Eine eckige Rundkursstrecke. Ja. Nein, was hast du da? Ich hab mit dem Bumerang nichts angefangen. Von hinten kommen und beißen. Au! Ach. Wow! Ich kenn mich net aus, ich funkel. Ich hab mich verfahren! Was hast du eigentlich, weil ich hätt jetzt so. Hab ich gehört. Wir haben da einen Arsch gezündet! Ja, ich natürlich. Jetzt und brennt. Oh, leck, jetzt hätt ich gemeint. Oh, mir en sauberen Bodycheck gemacht. Zupft eich! Hau ab jetzt! Oh, leck, das is schon wieder, oh, leck, das is mir schon wieder sauber zu krass Massaker da hervorn. Das gefällt mir schon wieder net. Es funkelt! Oh, leck, wer hat mir Also, Ja, mir haben alle. Ah, stimmt. Oh. Also, das is Schadensbegrenzung, was ich da jetzt betrieben hab. Alter, war das jetzt salzig. Boah, leck mich doch am Zückli. Oh. Das is jetzt richtig rundgegangen. Aber die Bomben, wer hat die Bomben in die Kurven geworfen? Die war ja richtig räudig. Ja. Tada! Räudig. Das war ich. Ich war's net. Ja, ich war's. Ah, bist du deppert. Die hat mit vier gerissen, die Bomben. Mir haben ja da hinten zu viert oder zu fünft auf einen Haufen gepickt. Und alles aus der äußeren Linie gefahren. Also ich. Also ich. Oh. Ah, Spielzeugland. Oder wie heißt die? Keine Ahnung. Ja. Lucky Straße. Ja, genau, richtig. Lucky Straße. Lucky Straße. Die ganze Straße. Vor allem der Ripsi hat in der letzten Runde en brutaler Bodycheck auf mich gemacht. Der Ripsi, ja. Sei, hast du das Video heut gesehen, was ich in Discord noch rein hab? Ja, ich hab eh dazu kommentiert. Ich fahr zweimal an einem Geschenk vorbei und dann fahr ich noch runter, weil ich noch nicht. Perfekt. Also der Salzgehalt in meine Handflächen ist ziemlich groß grad. Oh, leck! Ich wollt kurz zum Nehmen, Alter! Voll verdriftet. Ah, das wird zu eng. Uh, Glück gehabt. Eng ist ein dehnbarer Begriff. Ah, jetzt? Okay. Wo is mei Rodi hingekommen? Du, grad noch a Rodi gehabt. Ich war doch grad der Dritte. Was ist das? Wer hat grad die Grünen abgeschossen? Ich? Ja. War sehr knapp. Ui. Rob, warst du das grad? Na, da komm ich an mit vier, da kassier ich wieder en Roden, das is so gemein. So, ich hab jetzt aber auch drei Rode, gell? Jetzt hört sich aber der Spaß einmal auf, gell? Ja. Ah, der mit seiner scheiß Piranha-Pflanzen da vor mir. Also, meine Damen und Herren, zwischen Platz 2 und 7 tut sich das wahre Chaos, während Platz 1 sich schon im Ziel befindet. Halt dei Fotzen! Sad story, Bro. Ich muss ein wenig zärtlicher zu meiner Switch sein, ich druck da fast das Wasser raus. Leute, passt auf, er druckt aus der Switch. Man munkelt, dass meine Switch-Controller schon Salzstrahler sind. Ja gut, du bist ja net salzig, du bist ja höchstens schwitzig, ne? Und salzig. Ja, bist deppert. Oh. Aber so macht's amal mehr Spaß, wenn's so richtig rund geht. Ja, wenn man immer da so 8 Kilometer weiter vorn fährt, das is, weißt du, so wie der Sei, der kriegt von allem nix mit, der tummelt sich da vorn am ersten Platz und wir hinten haben die höchste Gaudi. Ihr spielt euch mit Spielzeug und ich hab meinen Spaß vorn. Was is denn das für a Streck? Varios Mine. Das kann nur gut werden. Richtig, ja. Ja. Die is cool. Ja, die is net übel, das stimmt. Oha. Ja, ja, das hätt dir jetzt so passt, gell? Die Fledermaus! Ja, da musst du aufpassen, darfst net reinfahren. Ja, ja. Streichen. Blöd, oder? Ja, sicher. Wenn jetzt zwei Vieh mitmachen, dann, oh, Flügelmauser, ich muss streichen, bumm. Oh. Ja. Wer hat jetzt überhaupt die drei Bananen verloren? Oder vielleicht. Aha, die sind mit dem Obstlaster unterwegs, okay, sehr gut. Wahnsinn, das ist schon geil, oder? Total. Alle voll knapp beieinander. Ja, Sei is auch mit im Haufen. Nein, der ist doch gut. Gleich nimmer. Nein, der ist vor mir, der ist Zweiter. Wer hat die Blaue jetzt geworfen? Nicht. Es gibt ein Minus. Bei 8 gibt's aber auch verschieden. Mir klebt irgendwer ganz mies auf die Fersen. Warum frag ich eigentlich, wer das is? Ich wollt nix sagen. Ich hätt dir fast gesagt, weil es ist Anton. Weil es Anton vor mir ist. Ich bin Dritter. Oh nein! Runtergefallen! Ja, aber ein brutaler Fahrfehler gemacht. Ein Arbeitskollege? Hau bloß ab, ich schwör. Hau ab mit deiner Bananenbrut, oder? Kannst dich zupfen damit. Hau ab, ich setz dir einen grünen Panzer auf, ich schwör's dir. Warum willst du jetzt wieder abschießen? Ich hab mich verdruckt, ich wollt ihn eigentlich nach hinten jagen. Ja, passt, ich hab mich selber abgeschossen. Sehr gut. Ich mir auch. Ich bin ja so ein Talent. Ja, freilich springst du über mich drüber. Nein! Nein! Jetzt bin ich in den Pfosten gefahren. Meine Damen und Herren, der Salzgehalt hat sich so immer erhöht. Nein, nein, alles gut. Warte, ich wollt net Werbung für mich machen. Das wollt ich. Schleife. Ist das nicht auch Werbung eigentlich? Ich wollt keine Werbung machen. Smoke, smoke, smoke that cigarette. Ja, das war vielleicht eher mal gescheiter jetzt. Oh. Ja, derweil kann sich jeder mal wieder seine Karte. Ja, genau. Vielleicht mal kurze Toilettepause. Ja, machen wir kurze Pause, oder? Kurze Pause machen, ja. Ah, Matze, habe die Ehre, grüß dich Gott. Alles fit bei dir? Matze. Ein Zwadenbeißer. Na, Matze, was ist los, hä? Magst du auch mitfahren? Nein, ich glaub nicht, oder? Genau, ist doch kein Haben wir eine Pause? Ich sag dir, wann Pause ist, Alter! Ich hau dir gleich aus dem Anzug, wenn du deppert bist! Zeigst du's einmal vom. Was, wenn der Matze mitfahren darf? Um Gottes Willen. Hau dich dazu. Wir haben doch kein Problem. Oh, Fichterli hat sich Dragon's Dogma geholt. Sehr sauber. Ach, da ist die ganze. Ah. Dragon's Dogma, Beste. Sicher, Ripsi, hau dir einer. Ripsi sehr gern, ja. Jeder, der mag, kann. Nur meinetwegen, ach du Kacke, bin ich schon wieder schuld, dass jemand ein Spiel wegen mir spielt. Wobei, ich glaub, jetzt weiß ich nicht mehr, wer hat denn das im letzten Stream gesagt? Ich glaub, der Verb. Der Verb, mein ich, hat's einmal gespielt und hat gemeint, das ist nix und jetzt spiel ich's und jetzt ist er irgendwie auch wieder addicted. Ich glaub, dass der Verb war. Ich bin mir aber nicht mehr sicher. Na, Dragon's Dogma ist schon cool. Manchmal ein bissel stumpf und ein wenig unverständlich, aber es ist cool. Ne? Es hat mir außerordentlich gut gefallen. Ja, es ist halt so wie, ja, wie so, es is wie Skyrim so. Gothic, Skyrim, irgendwie so die Richtung. Vor allem, das Add-on is halt richtig geil. Also Finstergram quasi. Kenne ma ja dann aa noch irgendwann hie die nächsten, keine Ahnung, 4 Wochen oder so, oder 3 Wochen. Ich weiß net. Müsse ma schauen. Ja, den hast du, oder? Jetzt wollt ma, was an sich bei dir net, oder? Open World is mei Schwachpunkt. Versteh ich. Versteh ich. Is aa oft mei Schwachpunkt. Aber hast auf alle Fälle sinnvoll eingekauft. Mei Schwachpunkt is Pokémon. Ich hab gestern erst wieder HeartGold angefangen. Unsers is net, wir mögen's mehr actionlastig, aber zum Einschlafen abends is super. Perfekt, wenn mei Stream zum Einschlafen hergenommen wird, oder? Na, Schmarrn. Ja, was heißt actionlastig? Es wird, sagen wir mal, im Add-on dann, da geht's dann schon a weng mehr zu. Also, was heißt, die richtig guten Kämpfe kommen ja alle erscht. Ja, da wo du dann einmal große Viecher zusammenwichsen musst, das dauert dann schon a Zeitl. So, jetzt is es so einfach noch Early Game im Endeffekt. Haben wir eigentlich noch net wirklich was gesehen. Es sei, weil du grad gesagt hast, Pokémon, ich hab schon wieder, ich weiß jetzt schon wieder, was mei nächste Nuzlocke Challenge wird. HeartGold SoulSilver oder Schwarz-Weiß? Na, ganz weit weg. Was? Es wird, ich sag dir nur so viel, es wird kein Casual spielen, das wird ein ROM-Hack. Net die Platinum, die Emerald, die hat mir letztens einmal gesagt gehabt. Wenn ich's net einmal versaufen da. Also Emerald Kaizo is aa net. Scheiße. Gut, Skyrim is bei uns beim Dampfen zu langweilig, kann ich net. Ja, das sowieso, Geschmäcker sind ja verschieden, logisch. Also wie direkt aus. Ja, das is natürlich von Leit zu Leit aa unterschiedlich, weil ja, ja, den einen taugt Skyrim und is voll dabei, den anderen taugt es halt weniger. Ja. Ja. Weil mir taugen aa keine Shooter net so, weißt du, also von daher. So, Geschmäcker sind ja Gott sei Dank. Sind ja Gott sei Dank verschieden. Ja. Und der Sigi is ja im Lurk. Okay, im Warteraum sitzt aber grad eh keiner, dann passt das. Ich hab eh ein Ding offen nebenbei, also. Ah ja, okay. Aber bei dem Videoclip halt, ich hab da mit dem Hund, der wo den anderen auf die Seiten checkt, hab ich sofort an die denkt. Aber ich denk, das wird halt genau so ablaufen. Aber den ersten Check hat der Ripsi ausgeteilt. Ja, das stimmt. Genau vor meine Augen. Habt ihr eigentlich schon die neue Strecken ausprobiert? Net bewusst. Wir fahren aber irgendwie so querbeet durch die Bank alles. Also DLC-Strecken, normale Strecken. Also es is alles mit dabei. Ja. Noch em Timer geht der TV aus. Also ihr stellt sich quasi en Sleep-Timer ein und dann schaut sich halt quasi irgendein VOD halt von irgendeinem Stream dann noch, ob es jetzt von mir is oder von jemand anderen, oder wie versteh ich das? Also so ähnlich macht's nämlich Frau Bazi, ja. Frau Bazi schaltet sich nämlich oft noch im Schlafzimmer aa noch en Fernseher, der läuft dann nach einer halben Stunde und schaltet sich von selber aus. Ich schlaf bei Streams halber ein. Gelegentlich aa beim Dings. So, in richtig gleich, oder? Leute, kurzer Hinweis, also keine Sorge, wir spielen mal gleich weiter, wir machen nur jetzt so 5 Minuten, oder circa 5 Minuten Pause, damit jeder trinken, rauchen, Klo gehen oder was weiß ich was tun kann. Es kann jeder sehr gern mitspielen, also wenn's Bock drauf habt, kommt's einfach zu mir aufs Discord. Wenn's mögt, in Voice, ihr könnt's natürlich ohne Voice mitspielen. Also es braucht sich keiner gehemmt fühlen, ja, um Himmels Willen, da mag ich net mitspielen, bin so stark schlecht. Nein, gibt's nicht. Kann jeder mit jeder Leistungsklasse mitspielen. Genau, bei mir im Chat is der Discord-Link vom Party aa noch mit drinnen. Da einfach dazu joinen, der was bei mir im Chat is. Ja. Würden am Essen dazu kommen, Kattel, sehr, sehr gerne. Sehr, sehr gerne. Und habe die Ehre, grüß dich Gott. Meist deine, weil's angenehm sind und so Ballerzeug, wo ich dann wieder hochschreck. Oh, das fass ich aber jetzt aufs Kompliment auf, gell? Birgit, das geht aber runner wie Öl. Ne? Das geht aber runner wie Öl. Nachschau-Gang quasi. Sollten das. Servus, Ripse. Hallo. Habe die Ehre. Ah, servus. Servus. Da is er, der Bodychecker. Der, wo mich überfahren hat. Ich sag ja, beim Mario Kart hören Freundschaften auf. Ja, Gott sei Dank hab ich keine Freund. Was? Nur die ausgewählte, geschubste Auswahl, oder? Ja, total. Die droppen jetzt so, ohne Witz, normalerweise misst's da irgendwie, weiß ich net, da misst's irgendwie e YouTube-Serie draus mache. Weißt du, dass du einmal in der Woch einmal für e Stund Mario Kart fährst und das lodst auf YouTube auf. Das war, weiß ich net. Irgendwie, das hätt irgendwie etwas. Ha? Bomben-Content. Ja, genau, richtig. In real life. Mario Kart. Einfach mal auf der A3 e Banane ausgeworfen, mal schauen, was passiert. Hab ich schon mal. Stehst morgen auf alle Fälle in der Zeitung. Das glaub ich auch. Das is doch mal, wann war denn das? Aber das is schon gewiss 15 Jahr her. Wie hat der geheißen, der Rémi Gaillard oder wie der Franzos, der wo das nachgespielt hat? In Paris. Frankreich. Keine Ahnung, weiß ich nicht. Gibt ein paar so YouTube-Videos, der wo das wirklich nachgespielt hat. Ist wirklich mit dem Go-Kart umeinander gefahren, in Paris, glaub ich sogar, und hat dann Bananen und so ausgeschmissen. Ich muss jetzt erst mal die Chipkarte suchen, die wird noch in der alten Switch, aber da renn di net, Fichterli. Alles gut. Wir haben noch mindestens, ja, gute 3 Stunden da. Also ich zumindest. Ich weiß nicht, wie lang der Sei halt macht. Vielleicht macht der Sei Open End. Ich kann wegen dem Tennis nicht lang oder nicht länger. Aber. Kennt ja so was, weil irgendwann will ich dann auch mal mit. Ja, logisch. Was du wirst mir, ich versteh die Frage nicht. So, ich hab jetzt grad gesehen, die Wife ist dazugekommen, der Mike ist dazugekommen, der Yassi ist auch wieder da. Sollen wir ihm dann quasi eingrätschen ins Viech, oder was? Dem Luke is wurscht, was er will, beim Penner. Ja, das. 4, 6, 8, 9. Ja. Ja, dann. Let's go. Let's fetz. Wie ich gesagt hab, ich druck so lang die Disco-Streck, bis mer's fahren. Ja. Hallo, ich bin der Sam. Meine Community nennt mich Ente und meine Freund Arschloch. Was? Flamingo hast vergessen. Das musst du aber auch erst mal verdienen. Richtig. Ja, stimmt. Ma, hallo, du hast Alleinstellungsmerkmal schon. Allein wenn ich in Urlaub bin und sag, irgend so ein dummer, aufblasbarer Flamingo irgendwo umeinander schwimmt, dann denk ich sofort an die. Wenn noch viere Party, wenn er Flamingo sieht, ist er geil auf den Sei. Was, den kennt er nicht, jetzt bin ich aber enttäuscht. Entschuldigung, Yassi. Ja, ja. Ja, ja. Du bist die länger Zeit auf meinem Kanal drauf gewesen. Dein Arsch kommt auf meine Liste. Erst hab ich schon einmal umgebracht, also ich darf das. Nein, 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 nein. Was du darfst, entscheidet noch immer der Streamer selber, gell? Immer das bei der Sims Challenge, Yassi. Und tschüss. Boah, leck. Ja, gut. Au! Ja, freilich, rot und blau, jetzt geht grad noch grün ab, dann haben wir alle Farben. Also. Nein, ich verstehe das nicht. Einfach nicht bremsen, Yassi. Wo bremst du eigentlich? Auf B, aber das nehme ich auch nicht mehr. Da komm ich gar nicht hin. Meine Finger haben so viel Sport. Genau, jetzt muss ich die depperten Stufen fahren. Ah, du willst doch noch ein paar Grüne haben, oder? Oh, Scheiße! Hau bloß ab, da gibt's einen Sei, der braucht eh einen. Au! Jetzt hab ich grad und gleich mal Fünfter. Boah, leck mich am Arsch. Was ist denn das für ein Bombenleger, der wo da 18 Grüne wirft? Ich hab ein paar gehabt, ich weiß nicht, was der Prof gehabt hat. Ja, zumindest werde ich nicht mehr Achter, sondern Neunter, denke ich. Ich bin Siebter. Sechster. Wifi, die Zahl muss aber kleiner werden. Ach so. Ja, ich gewinne. Na, warum fahr ich denn da jetzt rein? Ich versteh die Frage nicht. Ich bin so ein Eumel. Boah. Boah, aber Ein Eumel. Boah, ich bin noch Fünfter geworden, wie hab ich das zusammengebracht? Fahr ja noch in meinen eigenen Grünen rein, Fixletten. Das, Die Schlussphase war jetzt intens. Ups. Überhaupt nicht. Letzte Kurve überhaupt nicht. Die ganze letzte Runde auf einmal. Okay. Kommt der Bate? Kleine? Ja, nein, ich hab da Tröten einedruckt. Ich hab die weggetrötet mit der Wukuhila. Hätt er Rode gehabt? Ja, eben, deswegen hab ich die ja weggetrötet. Normalerweise kriegst du als erstes einmal mit Bananen und Münzen. Ja, ja. Ausnahmen bestätigen die Regel, sagt mein Trainer immer. So, endlich angekommen. Dokomi war cool. Was ist denn Dokomi? Also ein Anime-Messe-Dings, oder? Keine Ahnung, hör zum ersten Mal. Ich hab gestern auch bloß Fotos gesehen. Die Welt ist nur 100.000 Mal größer, circa. Ah, okay. Ja, dann hoffentlich war's zauberhaft, Matze. Anime-Messe-Dings, okay. War gut? Hi, Bro. Oh, aber warum trifft der denn da in die falsche Richtung? Ich versteh die Frage nicht. Wer hat mich jetzt mit der Banane gesniped? Ich nicht, ich war's nicht. Ich hab gefettfingert. Wow, was ist denn? Das ist, oh. Wer ist der Baby Luigi? Was, wer Luigi ist? Also ich bin Baby Bowser. Luigi, Luigi! Ja, aber nicht Baby Luigi, ich bin der normale Luigi. Ja, aber das passt wahrscheinlich nur mit Rücken rein. Ja, wer hat mir denn jetzt meinen Bumerang geklaut? Wer hat den Geist geworfen? Ja, Windschatten ausnutzen, sehr gut. Ich gebe dir einen Windschatten auf. Was bist du, oder was? Eine Laterne und eine Laterne mit mir. Boah, leck, wer war denn das? Was? Mir hat jetzt grad irgendeiner von vorne eine Gräne aufgedruckt. Aber echt jetzt? Entschuldigung. Blaue. Ja, sehr gut. Klar. Oh, warum? Warum hat der erwischt aber den ersten? Ja. Blaue, erwischt der den? Ach so, auf dem Weg die anderen, ja, Entschuldigung. Ja, genau. Oh. Aha, Base. Das wollte ich nicht. Ich wollte eigentlich einen Feuerwehr verkaufen. Ich bin zu weit geworden, also. Price macht eine Quad-Tour. Ist der Puffer ausgegangen. Der Kugelwilli war ganz knapp. Der nutzt jetzt aber seinen Scheißdreck nicht. Hey, das kann nicht sein, dass immer im Ziel davor, wenn ich reinfahr, dass da immer drei Rote auf mich zukommen. Das ist ein Wahnsinn. Vier Rote. Da hol ich mir noch vier, ich glaub, ich spiel. Also. Ah, irgendwie war. Es war mega nerdig und cool, hab schon auf der Hinfahrt einen Streamer getroffen. Okay. Ja, sowas trifft man bei so Messen gerne mal, gell? Streamer, Männer und Frauen. Wenn du Pech hast, eine ganze Gruppe. Kann passieren. Kann passieren, ja. So per Zufall. Und zufällig kommt irgendein Mod auch noch vorbei. Das ist auch blöd gelaufen, gell? Ja, oft hast du halt einmal Pech. Ja. So, ich muss mal meine Glasl putzen. Fernglasl? Hast du nicht im Stream gesagt, ich hab eine Brill? Ja, doch, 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 das hab ich schon gesehen, klar. Der war gar nicht auf der Messe, der kommt von der Party. Da war quasi Alkohol im Spiel, okay, alles klar. Nein, ich war das nicht. Festung. Also ich find den Punkt auch nicht raus. Ja, ich bring das mit der Starterei auch nicht. Wenn der Zeiger auf 2 geht, musst du einfach Gas geben. Also der Zähler, der Startzähler, wenn der auf 2 rubberdruckt, dann musst du aufs Gas drucken. Musst draufbleiben. Ah! Scheiß Mittelwand! Wolle. Entschuldigung. Es kann ja net emal nur a Roter kommen, es müssen immer zwo sein, mindestens. Oh. Du aktivierst Menta und dann bist du weiter. Dann bist du wieder Menta. Willkommen bei Mario Kart. Ja, genau, ich fahr da rein. Das war mei eigene. Wow. Ja, ich hab auch so ein Toilett dafür. Wenn einmal eine Wand erwischt, kriegst du beide. Mich wundert's, dass noch kein Blauer reingekommen ist. Ich weiß nicht. Drei, zwei, eins. Ja, okay, von drei auf acht. Jetzt, oh Gott, wo bin ich jetzt? So. Hey. Genau, wo der Stern aussieht. Alter. I'm impressed, ich hab vier Rote abwehren können. Oder drei Rote, drei Rote waren's. Oha. Nice. Nee. Den Platz nehmen wir. Den nehmen wir definitiv. Ja, ja. Gleich bleiben schlecht. Ja, aber schau dir mal das an, die mittleren Plätze, wie eng das beieinander ist. Da fehlt's nur um drei Punkte. Von Platz drei bis sieben. Das ist brutal. Und acht und neun haben wir. Das hab ich jetzt nicht gesagt. Karte verschwunden ist, ich muss mal schnell suchen gehen. Oh nein! Das ist aber nicht gut. Das ist nicht gut, ne? Hallo, was gab's digital, oder? Er ist sicher in irgendeiner anderen Hülle drin. Das hab ich auch öfters. Ja, das stimmt. Stimmt, true story. Da bin ich leider. Ich hab eine teure Box gekauft, wo ich die alle rein tun kann. Das ist Zeit, ja. Josch, was bist du? Oh. Dass das ja nicht übersetzt. Ich hab drei Punkte, ja, Wahnsinn. Ja, das sind mehr wie null, zwei. Ja. Man muss immer das Positive sehen dran. Eben. Du musst das Positive sehen, du hast mehr Punkte als der Marzipin. Stimmt. Ja, genau, und dann bin ich jetzt eher, weil ich bin zwei Punkte wieder nicht. Ja. Jetzt schleich dich halt einmal, ha? Das gibt's doch nicht. Oh ja, da geht's zu. Oder? Was siehst du? Alter, was siehst du? Das ist der Bürger auf der Autobahn. Willkommen auf der A2. Ja, oh, Bombe! Boah, die war richtig räudig. Bombe mit Absicht gespielt, auch nicht schlecht. Alter, das ist so salzig. Also, ich hab einen Doppelten geklaut. Ja, du bist ja schon wieder auf Platz 7. Ja, was hast du jetzt? Sorry, der Mac hat das hier. Ja, danke. Das ist einfach das Beste, wenn du überhaupt nicht siehst, was los ist, und du hörst es nur an die Reaktion. Ja, danke, schön gemacht. Jetzt haut's wieder mal mit eigene Roten ab. Was ist denn mit euch? Mann, wie viel hast denn du? Hast du ein Lager ausgeräumt oder was? Er ist vom Lastwagen runtergefallen. Ja, wahrscheinlich von deinem eigenen, oder? Was? Ein Bazi kriegt als Erster, Zweiter Tröten, Bananen zum Probieren. Ich krieg fucking Münzen. Ja, du bist der Erster, du Knallkopf. Ja, du kriegst Tröten. Ja, richtig. Besser als ein Kabarett. Jetzt hat er wieder was zum Abwehren, ich flipp aus. Flieg ich weg. So. Oh na! Wo kriegst du den Punkt? Kann man das bloß zahlen? Ja, ein Herz. Tschüss! Also, wann da zum Schluss a Blauer kommt. Der hat mir jetzt den Sieg geholt. Spoiler, in Mario Kart gibt's a Regenbogenstreck. Das is a falscher Spoiler, es gibt viere. In Summe gibt's, glaub ich, 12. Ich komm gar nicht bis zum Ziel. Verdammt. Aber bei der Streck kannst richtig gut driften lernen. Ja. Aber warte. Schade. Warte mal. Moment. Wie wird das jetzt geführt? Ja, ich hab gewonnen, weil ich steh ganz oben. Das is aber klarer Fall. Moment, es steht bei uns. Versteh die Frage nicht. Besseres Torverhältnis oder so. Weiß ich nicht. B kommt vor S. So. Genau, B kommt vor S, siehst du das da? Auswärtstor. Jetzt, hey, lol, wir haben beide a Krone auf. Geil. Auswärts, da müsste ja der Sei vorn sein. Na, er is ja eigentlich auswärts. Seid alle Gewinner. Ja. Lol, grad eine Kiste mit DS-Spielen gefunden. Ja, schau mal hier, das is ein Zufall, oder? Du suchst Mario Kart für Switch und findest a Dosen voll mit DS-Spiele. Also eine Win-Win-Situation, da ich fast sagen. Also kriegen wir einfach beide den Win, hätt ich gesagt. Also der Prof hat eh schon in beide. Oder, Alter, du bist 800 Punkte vorn, ich versteh die Statistik nicht. Wie 800 Punkte? Ja, du hast 800 Mal zu 20 Mal gewonnen. Die Statistik, die kannst das Landratsamt schicken. Ich druck's dir aus und nimm's dir mit. Passt. Dann hängst noch ein Mackerl dran, gibt's da Platin und dann machst du einen Sonderdruck für den Prof. Kann er dann Platin handeln, wenn's wirklich war. Das macht man, glaub ich. Fuck. Ja, weil wir jetzt auch durchgehauen, oder? Ja, jetzt hat sie Und die hat ja einen Motor schon? Wow. Boah, der war aber haarscharf, gell? Ich bin erst wieder da. Hallo. Ja. Boah, das war dreimal haarscharf und beim vierten Mal ist schief gegangen. Da bremst man doch nur irgendwo außer, oder? Na. Der hat die Banane so nicht hingekriegt. Drauf gekloppt. Ja, das war mir schon klar. Hey, langt's mir nicht gar. Oh, Schicksalsschlag, Blitz, und ich hab einen Stern gehabt. Nein, geht's nicht mehr. Bist du schon wieder hinter mir? Wow, war richtig. Boah, lecker, auf drei einen Stern. Und da sagt einer, da hat keiner Item billig. Ja, der bringt das überhaupt nicht, der Blaue, wer weiß, leise. Kein Kilometer vor. Ja, freilich. Ja, vorweg. Ja. Boah, gut so, Wurst, du gehst mir vielleicht schon langsam auf den Sender, ehrlich. Gut. Ich bin diesmal wirklich unschuldig. Ja, ja, bin ich wirklich unschuldig. Ja, komischerweise trifft mich jedes Mal irgendeiner drum, wenn du hinter mir bist. Aber ich war's wirklich nicht. Man möchte anmerken, Twyfi ist vom Party. Ja, also, ich sag ja, das ist alles eine Übungssache. Aber Glückssache schon auch. stimmt a wieder mit die Items teilweise. Wow, i Jobs is mir hinter mein Alex gefallen. Wie darf ich denn das verstehen? Meine Güte, Handy, lass mich doch frei Schnauze. Ach net schlecht. Das hört sich ein bissel. Ja, genau. Ja. Hinter mein Alex. Ach so. Fichterli, hast du Alexa daheim und nennst ihn zufällig Alex? Alex. Was? Wegen Alexa und sie nennt ihn halt Alex. Die macht uns jetzt fertig. Der Twyfi fahrt uns jetzt gnadenlos in Grund und Boden. Da pass auf. Wifi, Wifi, Wifi. Wer hat die ausgewählt? Ich net. Random. War das a random Map? Der Random. Ja. Gut, geht gut. Immer die Randys. Und irgendwann kommt auf einmal ein Typ auf Twitch namens Randy und wir fluchen, wir hassen Randys. Da, genau deswegen mag ich die Streck net. Trifft, Lerner! Mann. Nicht dumm. Wo es weitergeht, aber egal. Egal. Einfach der Mitte noch. Zu mir. Entschuldigung, ich kann halt nicht anders. Gerade ausprobiert. Ja, die Kurve is brutal. Danke, Lucky, du, dass du genau in die blaue einisitzt, du Arschloch, du Grindix. Ja, ja, genau. Ah, guck. Ja, sie. Oh, jetzt eigentlich nicht. Oh, der Blitz hat mir aber jetzt eigentlich an Arsch gerettet. Da vorne ist er. Oh mein Gott. Du hast mir meine Raketen, Alter. Also das Runnerfliegen hat mir jetzt voll den Arsch gerettet mit dem Blitz. Mir, mir. Ah, ja, sie. Ich weiß nicht, Entschuldigung, bei Mario Kart kann ich nicht lernen. Oh, der hat jetzt, oh, geh weiter, jetzt werden überholt oder drei Panzer auf der Seite. Oh. Ja, und hab ich vorhin auch noch mal. Perfekt. Ja, ich hasse die. Es ist so eine Dreckstreck, dass ganz aus ist. Was macht denn der Typ da vorne? Ich sag ja, die fahrt uns jetzt alle in Grund und Boden. Hört halt einmal auf mich. Ja, weil mit Schwammerl kann ich auf der Strecke ja richtig viel anfangen. Mir ist der Controller ausgefallen! Entschuldigung, ja, nein. Oh, zum Glück. Ah, gut, das passt, ja. Controller, du Drecksteil, Alter! Was ist denn hier? Der Blitz ist jetzt von Herzen gekommen, ich sag's enk. Ich glaub das. Der ist gekommen, ich hab Gott sei Dank wieder einen Stern gehabt und dann hab ich ihn seiner überholen können. Alter, jetzt lasst mich Technik sogar im Stich. Heute verschwört sich irgendwie alles gegen dich. Ja, mir ist der Controller ausgefallen, das hab ich jetzt öfters irgendwie, keine Ahnung warum. Ich muss, glaub ich, mal gescheit drauf klopfen. Das ist deine besser als der Drucker. Draufhauen hat schon oba geholfen, wenn was kaputt war. Ah, die. Oh. Steinblockruine, oh. Oh, Motor schon. Ja. Fehlzündung? Servus, sei. Herzlichen Dank für den Panzer. Die Abkürzung verpasst. Der Prof trifft's natürlich. Entschuldigung, Ritze. Prof is a Pro-Gamer. Der hat doch grad drei Bananen schon wieder hintereinander hingelegt. Der Obstsalat. Nein, der Obstsalat. Der Obstsalat. Der Obstlastwagen. Der Obstler. Der Schnutz. Halleluja. Prof. Doch net. Ich glaub, du bist angefahren, oder? Oh Gott, die hat ja ausgelacht, weil der erwischt hat, dann bin ich jetzt angefahren. Ja, die Kleinen sind. Ja, ich sag ja, Karma. Ah, na! Freilich kommt der Blaue. Hier. Boah, der war jetzt schwer. Entschuldigung, Price. Oh, leck, war der jetzt mies. Ach du Scheiße. Richtig schön aus der Luft geholt. Man spürt eine leichte Erschütterung der Macht, wie der Controller aus dem Fenster fliegt. Der geht gleich aus dem Fenster, gell? Hallo, Sepp! Echt, die Daumen tun so weh vom Gas. Mei, warum tu ich denn das auch? Warum fahr ich denn mit einer bedeckten Scheibe durch die Abkürzung? Ich seh ja überhaupt nichts bei dir, also. Oh. Lol. Ah, schon. Jawohl! Podium! Jetzt hätt er einen Run gehabt, kommt der Blitz. Ich hab drei Run gehabt. Aber weißt du, was komisch ist? Jetzt war ich mitten in der Luft unterm Flying und der Blitz hat mich nicht über den Abgrund runtergeworfen. Ich bin quasi einfach weitergeflogen. Das ist aber auch nicht normal, oder? Normal stürzt du ab, wenn du in der Luft bist. Normal schon. Normal ist schon, ja. Cheater! Ja, aber gecrackte Software! Cheaten! Was? Ah, bei der Birgit hat's auch Pizza gegeben. Dito. Pizza. Servus, Selina, grüß dich. Na? Hallo, Selina. Ja, das geht rum. Alles fit im Schritt? Ah, jetzt hat er den Disco-Ton. Endlich kann ich dann eine andere Map wählen. So, jetzt brauchen wir, jetzt da auf der Bühne vorne links muss jetzt nur noch der Mike stehen. Dann passt's perfekt. Ja, mal ich. Alter, was ist denn jetzt los? Ja. Warum bleibt? Geil, ich druck. Okay. Ich weiß eben, dass ich dann definitiv Controller wechseln muss, weil wenn ich zurückdruck, mag ich nicht viere. Oh. Du musst die auf Logo die Dinge, oder wie? Oh nice, optionaler Anzeigeparcour. Ah, du! Ich weiß nicht, der Opti ist so ein richtiger Abfucker geworden, leck mich am Arsch. Dann sagt er aber, ich war's wirklich nicht. Pummeluff. Was denn? Pummeluff. Ja, seh! Das Salz ist stark in dir, mein Freund. Jetzt haben wir schon fast mehr gekriegt. Nein. Oh. Oh. Boah, jetzt hoffe ich, es kommt irgendein Blitz oder. Wehe, wenn jetzt ein Blitz kommt. Oh, wie viel Tausend kann man denn haben, der Bazi? Ja! Na! Doch! Hab ich auch noch. Ha! Ich hab ein Tröten! Kannst mir am Arsch lecken! Ja, den Geist, den kannst haben, das interessiert mich nicht. Wer Yassi abschießt, bekommt Ärger mit mir. Oh, boah, du, da dürfen wir uns alle in Schlang stellen und abschießen. Au weh. Gut, dass du jetzt erst gekommen bist. Neu anfangen, bitte. Ich hab schon meinen Helm auf, Selina. Ja, sie hat mich jetzt zweimal angeschossen in der Runde, aber und ich bin Zweiter geworden. Ich war Letzter kurz einmal in der letzten Runde. Dein Geschrei. Du hast ja einen kaum überhörbaren Ärgernisschrei rauslassen, ne? Das war der Brunftschrei, was? Der Brunft, was? Was? Ah ja. Ah, Schmäh. Jetzt war mir, jetzt ohne Scheiß, jetzt war mir grad echt ein blöder Kommentar rausgerutscht, aber Gott sei Dank, weil der war jetzt wirklich cringe geworden. Ne? Weil ich bin doch noch nicht so krass beeinflusst vom Sei. Also ein bissel Menschlichkeit hab ich noch. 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 Die vergeht auch noch. So, Fichterli ist auch mit an Bord, seh ich grad. Das ist zauberhaft. Uh, Fichti. Sind wir jetzt quasi 10 in der Lobby, oder? Ja. Sehr zauberhaft. 2, 4, 6, 7. Ja. Ich wollte eigentlich schon die ganze Zeit checken, eigentlich, ob meine Cam Position passt. Dürfte aber passen. Passt, ja. So, was nehmen wir jetzt für Strick? BW Back. Also, BW Back. Die hab ich schon genommen. Oh ja, die kennt man auch mal von da. Hast du BW Back genommen jetzt, oder was? Nein. Oder? Nein. Nein. Was denn du? Nö, oder nicht? Wo haben wir denn überhaupt? Achso, die wird erst ausgeholt. Hä? Lul. Babypack. Jawohl. Na, so, alle, die wo noch nie Babypack gefahren sind, jetzt wird's eine Rauferei. Jetzt geht's gar nicht mehr ums Fahren, jetzt wird's kriminell. Jetzt spielen wir God of War auf Mario Kart Basis. Boy. Sinnlos abschlachten. Mehr wird das jetzt nicht. Richtig. 10 Narrische auf einen Haufen, wo sämtlichste Waffen in die Händ gedruckt kriegen und sich damit gegenseitig penetrieren. Mehr ist das jetzt nicht. Da fangt's eh schon an, siehst du. Ja, und ich bin schon einmal penetriert worden, passt. Ja, ja. Boah! Welcher Depp hat... Alter, das ist... Das ist kriminell. Ja, was ist da? Das gehört ja verboten. Na. Meine Fresse jetzt! Ich seh nix. Ja, vor allem ist er nicht dran. Wie hast du das Leben nicht geglaubt? Das schaut lustig aus. Was für eine? Ich wusste bei mir nicht, wo. Hä, was hat mich denn da jetzt aus der Bahn geworfen? Da war ja weit und breit nix. Verdammt, genau, Panzer. Und der Panzer! Ach, ich komm nicht immer da vorbei. Ja? Mutter! Geil. Boah, leck! Ey, was soll ich denn mit einem scheiß Schwammerl auf der Streck? Möchtest mich du verarschen? Schau aus wie eine... Mei. Sorry. Also, weil mir uns alle gegenseitig aus dem Leben ballern, wird Jawohl! Dreifacher-Sieg für Österreich! Das ist gemein, die haben jetzt drei Red-Bull-Piloten in einem Ding. Das stimmt ja gar nicht. Ja, wir haben Alfa Tauri auch noch. Ja, die hab ich schon zu, was von den anderen verkauft. Und GG und Yasin, die was vor mir war. Wer hat das jetzt gewungen? Gar nicht aufgepasst. Tripsi hat gewungen, ja. Ich war halt voll lang Zehnter, ne? Denkt ja nix, ich bin auch nicht vieri gekommen. Ich hab durch die Bank eigentlich nur Schwammerl gekriegt. Und wenn ich mal was anderes gehabt hab, dann bin ich in irgendeinen Stern reingesprungen. Irgendwie sowas. Bin irgendwie in einer Viertelrunde von 10 auf 2 wieder auf 10 oder so. Ja, ja. That's Baby Park. At its best. Ah, ab ins Casino. Oha. Nein, in Pinball. In Flipper. Ah, stimmt, ja. Dieser Flipper, richtig, ja. Oh. Oha. Mir ist alles so vorn so pink. Was war denn jetzt das? Special sound effects brought to you by Sankobyte. Ich möcht, also, ich erlaub mir das jetzt sonst, Jakob, wenn du grad voll einen abgedruckt hättest. Ein gescheiter Breselfetzen. Ja, ja, aber richtiger. Info. Hallo. Ah! Die Kugel in der Kugel. Ich hab's gesehen. Boah, Fichterli wollt mich grad rein. Ah, Fichterli möcht mich mit dem Bumerang penetrieren. Ich wollt die scheiß Kugel mal rauskicken. Wirklich? Anscheinend nicht, anscheinend doch nicht. Ab geht's. Blöde Banane. Boah, leck. Mike. Hart gemeint, ob bei der Landung die setzen die Bomben. Ich glaub, da ist eins wichtig. Wichtig, bleib da. Hasta la vista. Ich sauf am Kanister. Wie jeder hochkonzentriert ist. Ja. Ja, bin grad ein bissel. Ich möcht mal ein wenig viere kommen, oder? Hallo, Spaß war gestern. Ja. Jetzt wird's ernst. Alter, ich bin Zweiter und krieg einen Stern. Du beschwer dich nochmal übers Item-Luck. Stimmt. Oh mein Ich renn an mir vorbei. Hey, Vorletzter. Und jetzt krieg ich als Zweiter a Banane? Ach, sag einmal. Und dann Boah, das war richtig stabil gefunden. Ich bin ausgefahren. Ich bin wieder in meine eigene Bomben reingefahren, ich bin einfach zu deppert für die geschissene Bomben, Alter. Du hast mich doch nicht aber auch angeschossen. Schweiß geholt. Nicht so. Der Mike braucht auf alle Fälle noch. Achso, nein, geht ja gar nicht, weil's ein Konto ist, gell? Weil sonst hättest du einen Namen noch umbenennen können. Stimmt. Ja, das geht nicht. Außer jemand weiß, wie das geht. Ja, müsst jetzt, das geht nur pro Profil. Meine Fresse. Ja, da müsst immer auch ein Nintendo-Profil machen dann. Ja, schon klar. Man kann aber, glaub ich, eh mehrere Profile auf einem Gerät machen. Ja, ja, das geht schon, aber du kannst aber nur auf ein Profil gleichzeitig zugreifen pro Konsole. Soweit ich weiß. Außer das Family-Profil, oder? Das weiß ich net. Da mein ich, gingen mehrere. Der Chef hat gesagt, der Switch brauchen wir net, benutze ich einmal zum Mitspielen und das war's, hat er aber auch recht, nachher hab ich eh nur Aggressionen. Ahnungslos! Na, Schmarrn. Toads Autobahn. Oleg. Das sind Gerüchte, das sind Behauptungen. Verschwörungstheorien. Schwurbler. Ja, genau. Schwurbler. Braucht da noch a zwoate, der Mike? Oh, nein, das rentiert sich net. Das rentiert sich tatsächlich net. Bitte stupsen Sie mich nicht. Ich bin unter Druck. Oh, hallo Yassi, willst du kuscheln? Ja. Oh. Oh, leck. Ernsthaft? Ich bin so ein talentfreier Mensch, ich fahr jetzt dreimal am Geschenk vorbei. Ist das eigentlich enker Ernst? Ja, das ist ja ein Talent. Willkommen im Club. Ja, Autoverkehr da noch mehr. Also ich sag's enk gleich, wenn's da vorne irgendwo an Klimakleber sitzen seht's, dann derft's ihn gern abschießen, gell? Na, Gott sei Dank gibt's keine Superkleber. Bitte mit dem Blitzer. Die zwei mit. Hey, warum müssen du die Kräne einfach random viere? Weil Fettfinger. Ah, okay. Wow. Ja, oh, leck mich. Ja, okay, also, aber bei den Autos ist es ganz cool. Ja. Durchrammt. Verpiss dich, Sei! Ich glaub, das ist ein Prop. Ich hab schon lange nicht mehr gesehen. Ah, ist das enker Ernst? Das gibt's ja net. Eigentlich schon wieder so hart durchgelangt. Gut, den Mike sein Windschatten hernehmen, aber ja, nö. Irgendwann hat der Bob. Das ist ja gerade nicht ausgegangen. Oleg, Yassi ist aber auch ganz dicht hinter mir noch ins Ziel gekommen. Ja, ich hätt sogar noch zwei Schwammerl gehabt, ich Depp, ich hab mir gedacht, da kommt noch eine Runde. Ja. Ja, läuft. Ist die Hyrule-Streck gut oder schlecht? Die Hyrule-Streck, die ist zauberhaft, würd ich sagen. Würd ich schon sagen. Ach so, ja, die ist cool. Du meinst quasi jetzt die erste, zweite, dritte, vierte. Die vierte Streck meinst du jetzt quasi, oder? Die mit dem Schloss, mit dem Hyrule. Zelda-Streck, ja. Sagen wir's, wie es ist. Zelda-Strecken. Aber da ma grad ein Bier und noch ein Aperol trinken geht's eh net. Don't drink and drive, just sauf und lauf. Ja, stimmt. Ja, stimmt. Die Streck ist gut, ja. Was haben wir denn jetzt? Oh. Das letzte Rennen schon. What the fuck? Ah. Verdammt. Hat irgendwer von euch eigentlich das Lenkrad? Nein. Ja. Ja. Das ist nur eine, wo die Kontrolle eingesetzt haben. Sorry, Ripse. Ich war noch so jung. Sniper! Du blöde Sau, du blöde. Das jetzt dann mit den Kränen? Maybe. Ah, einfach. Na, na, Hilfe! Panik! Der hat aber auch wirklich immer irgendwas an seiner Arschgrunzen hängen. Das ist unglaublich. Bei Unterhosen zum Beispiel. Ja, du steigst da wirklich, du bist noch ein Mensch, du steigst da locker in Unterhosen ein, oder? Und ja. Und barfuß in Zeckel. Ja, da ist einmal da unten, da kommt wieder so ein Geist. Okay. Oder ein Blitz. Aber im Hupfer, Jetzt bin ich 9., und mich trifft der Blitz, Alter. Ja, das Da wird er wahrscheinlich der 10. gehabt haben. Okay, die Frage ist, wer war 10.? Ich nicht. Ich bin's jetzt. Blau kommt. Mei, das war so klar. Ja, Bomben. Was war denn das? Schneller. Hab ich jetzt so ernsthaft noch random Gräne getroffen, oder was? Ja. Oh, ich hab aber auch wirklich überhaupt kein Glück nicht. Fichterli nur erst auf die spontane Erster geworden. Ist wirklich totally noch Erster geworden, oder was? Na gut, ich bin heute gefühlt einen Marathon gelaufen. Der Kommi war geil, aber anstrengend. Ich werde mich mal direkt Richtung Bett begeben. Matze, danke dir fürs Dasein und ich wünsch dir eine gute Nacht. Schlafen Sie well. Well. Matze. Genau. Fichterli, das warst du mit der Gräne, oder? Einmal muss ich auch Glück haben. Ja, okay, dir verzeih ich's. Ja, immerhin war ich nicht Letzter. Danke, Price. Bitte, gern geschehen. Hätt leicht sein können. Wollt ihr gleich weiterfahren oder möchtet ihr eine kurze Pause machen? Wie schaut's aus? Mir ist wurscht. Machen wir kurze Pause. Kurze Pause, dann holen wir schnell das zweite. Die zweite Tankfüllung. Zweite Tankfüllung und ausladen muss ich auch mal, also Ölwechsel gehört auch mal dazu. Ja, dann machen wir schnell 3, 4 Minuten Pause. Dann fahren wir weiter. Jetzt hab ich die Ehre, grüß dich Gott. Ja, währenddessen unterhält euch mein Kopf. Passt. No. Die, was nicht da ist. Was sagt immer Frau Lee? Was? Servus Hetzer? Oder was meinst du jetzt? Oder habe die Ehre? Was hab ich jetzt gesagt? Habe die Ehre, Hetzer? Habe die Ehre, Hetzer, glaub ich, gesagt. Und wie taugt's euch? Lustig. So, bin kurz einmal im Pausenscreen. Moment. Jo. Dass der einmal seinen Nutzen hat. Das mit dem blauen Bonz. Hetzer, du darfst auch sehr gern mitspielen, gell? So ist der. Super ist das, gell? Okay, bei der Yassi ist, die braucht kein Salz nimmer, da müssen wir jetzt einmal mit Pfeffer dagegen arbeiten. Oder mit Thymian oder irgendwie sowas. Ja, macht Spaß. Macht richtig Bock. Kann man nicht. Wir müssen uns echt überlegen, ob wir das mal irgendwie regelmäßiger machen, so. Dann mal schnell luren. Ausrufezeichen Bock, oh, definitiv. Ja, die Birgit ist auch brutal angeregt. Ja. Mordspizza dort, ein halbe Bier. Oh, Tabasco ist auch noch dabei. Ja, das brennt zweimal, mindestens. Das brennt mindestens zweimal. Einmal oben und einmal. Ja, weißt das schon. Sehr gut. Ah, jetzt komm ran, jetzt sei kein Miesmuschel nicht. Jede Spielklasse ist erwünscht, ja, egal ob Semi-Profi oder Totalanfänger, völlig wurscht. Je mehr, hau die her, dann haben wir mehr. Ja. Da kommt sogar zeitgleich die Bestellung. Ohne Brenner war das. True Story. Den Regenbogen hast du ja auch. Ja, haben wir schon einmal gefunden. Wer auch immer das war. Lexi, habe die Ehre, grüß dich. Na, ist fit. Nur, dass dieser Regenbogen Freundschaften zerstört. Bisher haben wir noch alle flauschig zueinander tatsächlich. Ja, also es hat noch keinen gegeben, der den anderen irgendwie die Freundschaft gekündigt hat. Oder, Prof? Sag ich das falsch? Bis jetzt noch nicht. Ja? Ich hab noch keine Kündigung bekommen. Echt? Wenn der Prof das sagt, dann ist das True Story. Ne? Yes, sehr gut. Lexi, hast du auch Switch? In Mario Kart gibt's keine Freundschaften. In Mario Kart per se wahrscheinlich net, aber drumherum ja. Es hat grad aufgehört oben zum Brennen, war, glaub ich, e bissel zu viel. In einer halben Stund schmartzen mer nochmal, dann brennt's hinten außi. Und wenn net heit, dann spätestens morgen in der Früh. Er braucht einen Einlauf. Ich wollt grad fragen, ob's einen Platz habt. Wir han zu zehnt aktuell, also ja, wenn der Hetzer noch dazukommt, han mer 12. Also es ist noch Platz. Du darfst gern ins Voice kommen, wenn du willst, ist aber keine Pflicht. Ne, Lexi? Ausrufezeichen FC für den Freundescode, dann fügst du mich hinzu und dann kannst du der Lobby einfach joinen. Bei mir AFC natürlich. Achso, da ist schon wieder was ist. Beim Pfund wird's undeutlich. Ah ja. Wir haben jetzt auch mal einen Wodka Lemon hergestellt. Er könnte sich sogar die zweite Switch holen und vom Arbeitszimmer aus zocken. Na, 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 muss er net. Ihr könnt's mit einer Konsole gleichzeitig zu zweit in einer Online-Lobby fahren. Das machen Zamcross grad genauso. Ja, genau. Stellt euch einfach die Switch auf den Fernseher hin oder am PC über Game Capture und dann sitzt ihr einfach, joint einfach der Lobby. Das will er ja net. Ja, jetzt sei kein Miesmuschel net, Hetzer, komm jetzt. So jung kommen wir nimmer zusammen. Hetzer, hau dich zur Fichterli zu und da zusammen kuscheln und Mario Kart spielen. Hau dich her, haben wir mehr. Weil Multitasking und so. Oh, ich hab eine Freundschaftsanfrage, Moment. Für die, die was das wissen, wie das eventuell geht, jetzt kommt eine kleine Erklärstunde bei mir. Obacht. Bei Online-Turnier statt ein Spieler zwei Spieler. Dann kommt's dann da einfach, ja, je nachdem, wie ihr den Controller dann eingestellt habt, und da könnt's dann Leute joinen. Ganz normal. Und gut, dass ich das jetzt gemacht hab, weil ich join mir nur mit Statistik an. Ich lass mal euch die Statistik ein bissel. Sag mal, bist du aus Beruf irgendwie Finanzvermittler oder was, weil du so auf deine Statistiken beruhst? Ich versteh die Frage nicht. Ah, schau hin. Gib mal mit. Statistik 2 zu 1. 2 zu 1? Ja. Hast du das nochmal resettet, oder wie? Sehr gut, WB. Nein, aber wenn du 39 mal 2 rechnest, kommt auch 78 raus. Du bist so ein Volldepp. Mathematik, hallo? Wann hab ich das letzte Mal Mathe gehabt? Vor 15 Jahren oder so? Ja, gut. Also ich sag nicht, dass du in der Arbeit keine Mathe hast. Nein, ich nimmer. Tatsächlich. Das macht seine Maschine für ihn. Das macht meine Maschine, macht Mathe für mich. Ich druck einfach grad noch Ja oder Nein. Oder ein entschiedenes Vielleicht. Hä? Oder ein entschiedenes Vielleicht. Oder ein entschiedenes Vielleicht, ja. Ich könnte ja währenddessen mal. Ja, ja, auf alle Fälle, Wichterli. Auf alle Fälle. Okay, der Freunde der Sonne, für alle, die jetzt grad im Voice sind, gut, bei die ist eh klar, denen brauch ich jetzt nicht extra erklären, aber für alle, die vor allem jetzt nicht im Voice sind, ja, da geht jetzt eine Shoutout-Welle durch den Chat, ja, die ist meistens ziemlich groß, ja, kann eigentlich durch Y. Kann, genau, kann eigentlich auch durch ein Fußballstadion durchgehen. Und bei dieser Shoutout-Welle kann links dabei, da druckt jetzt überall einmal drauf und dann geht's vor allem aufs Herzerl drauf. Das sind alles ganz zauberhafte Streamer-Kolleginnen und Kollegen aus der Bubble. Ja, da kann man unbedingt einmal aufs Herzerl drucken. Die machen allesamt zauberhaften Content. Von Musik weg bis Basteln, bis Gaming, bis Horror, bis, also hast du nicht gesehen. Ja? So viel Content gibt's, glaub ich, nur in der Bubble, wenn's mich fragst. Also wie gesagt, gern da mal bei die Leute draufschauen und aufs Herzerl drucken. Ja? Bitte, Dankeschön. Wir haben alles. Das geht auch bei mir grad durch, auch wenn ich's grad selber mach. Du klickst mal bei der Miss Marshall drauf, mal schauen, wo's die. Ja, Selina, genau, schau mal bei der Miss Marshall noch. Ja, das wird schon passen. Na, Kattel haben wir noch nicht. Ah, Demi hab ich noch nicht eingestellt. Wen haben wir? Ich weiß meine eigenen Commands nicht, Alter. Pro-Streamer, hab ich gehört. Top vorbereitet. Warte mal, jetzt hab ich im Bazi. Fichterle, Gasse. Sabrina. Haben wir zu zehnt? Ist da einer ausgegangen? Was, beim Voice oder? Im Spiel, wir haben jetzt zu zehnt, oder? 3, 6, 9, 10, ja. Waren wir doch vorher, oder? Aber der Lexi, aber immer der Lexi möcht noch dazukommen, oder? Oder ist der schon dabei? Ah, das 10, okay. Eiländer, habe die Ehre, wie läuft's in Mario Kart? Wie geht's euch? Du, alles noch entspannt? Du, alles flauschig. Alles flauschig, ich hoff, dir geht's auch. Ja, außer beim Sei, da ist's nimmer flauschig, weil wenn er einmal nicht Erster wird, dann weißt du das schon. Aber sonst? Halt der vierte installieren. Genau. Du bist schon drin, okay. Gern, Eiländer. Aber ich hab da vorhin irgendjemand aus, ist eh wurscht. 2, 4, 6, 8, 10. So. Die Assi geht an. Stimmt, die Assi ist weg. Ah, vielleicht ist disconnected, dann warten wir noch schnell, weil ich mein, ich mach grad Raucherpause. Wenn mich nicht alles täuscht. Ja, Assi ist schneller Racker. Dieser muted im Discord. Ja, ja, alles gut. Warten wir noch ein wenig. Bei mir ist salzig in Overwatch. Hättest du Mario Kart auch spielen können. Stimmt. Irgendwer muss ja jetzt mal trollen. Ja, ja, ist eh klar. Eh klar, das ist. Ja, sie ist draußen scheinbar, also im Spiel. Ja, das kriegen wir schon. Das haut ihm schon hin. Pressiert ihm nix. Ja? Vom Hudeln kriegt man. Ja, nein, das sag ich jetzt nicht. Das Puzzeln. Ich hab mal schnell was zum Essen hergekriegt. Sorry. Ja, kein Stress, alles gut. Kein Stress. Außerdem mit Ausrufezeichen Mutti. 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 Jetzt hab ich aber, ja. Hast du jetzt Mutti oder Multi gesagt? Ich hab Mutti verstanden. Mit ob. Gibt's einmal. Der Press hat's grad gecheckt, ja? Ich hab gesagt, der Mutti. Das waren jetzt soweit alle im Spiel und Chat. Hast du Zabi auch erwischt? Aber danke dir. Hast du jetzt Sabrina einen eigenen schon gemacht? Das ist eine gute Frage. Ja. Das ist jetzt eine gute, ohne Scheiß, das ist vielleicht jetzt wirklich eine gute Frage. Du schau jetzt, mir kommt das vielleicht jetzt gar nicht sagen, das müsste die wenn dann nur tun. Jetzt pass auf, acht. Nein, tatsächlich nicht. Haben wir schon. Gut, das erinnert mich da nochmal dran, das muss ich noch anlegen. Der Werber. Aber ich hab den Chat dann reingestellt bei dir. Im Chat. Passt. Danke dir. Der Werber, ich hab Mutti verstanden. Ich hab aber auch Mutti verstanden, ohne Witz. Ausrufezeichen Mutti, was kommt da? Mutti. Ausrufezeichen Mutti, ja genau, wollte ich jetzt gerade sagen. Schau, warte, jetzt schaust du mal bei mir im Chat, der Price hat's probiert mit Mutti. Ah, leck, was wird denn das wieder sein? Ja, der Multilink. Ach so! Wie fahrt man da gleich nochmal? Ja, du, am besten aufs Gas treten und nicht auf die Bremse. So, haben wir wieder alle da und starten wir nochmal, oder wie, oder was? Ja, ja, nein. Etwas nachsichtig. Ja, ja. Ja, ja. Das war am Sandschall. Weißt, er, wo wirklich mit Abstand alles in den Boden von, ich brauch Mitleid. Können wir bitte ein Mutti bekommen? Können wir bitte ein Ausrufezeichen Mutti bekommen? Da, Fichterli, du weißt, ich bin für solche Sachen eigentlich immer zum, aber selbst da fällt mir nix mehr ein, was ich dann da einschreiben soll. Ja? Mama. Dann kommt von Queen einfach Mama. Vielleicht ein Sound Alert, das kann man noch eher vorstellen. Oder von den Dinos nicht die Mama, nicht die Mama. Ah, wow. Eigentlich auch eine gute Idee. Nicht die Mama. Boing. Genau. Ja, da, wo er legt, da hat sogar das mit der Kuhsei seinem für Pfichteli passen. Schon wieder die. Ja, haben wir schon. Mutter, hier Rammstein einfügen. Nein, das tu ich lieber nicht. Außer ich möchte, dass mein Twitch-Kanal gesperrt wird, dann tu ich's, aber. Nein! Warum bin ich Achter? Warum liegt hier Stroh? Weil Nachsicht und so. Was, du bist Elfter und kriegst keine Panzer? Hör auf, dich zum Beschweren! Weil du wieder Erster wirst. Willst du die letzte Banane jetzt auch noch schmeißen, Party, oder? Ich hab's doch geworfen. Was ist mit dir? Mei, die scheiß Dreckskugel, hey. Aber ich seh schon, der Lex ist ein Konkurrent für den Sei. Seh ich schon kommen. Das hab ich sofort erlurt. Sei, jetzt kriegst du mal einen Arsch aufgerissen, du. Vom Lexi. Mein Gott. Nein! Alter, ich triff. Ich friss jetzt grad echt alles, was mir so in die Quere kommt. Ja, genau, ohne Treffer. Was? Ich wollt grad beim Huber im Angebot geben, aber. Boah, leck. Oder beim Huber, ja. Genau, jetzt bleiben wir hinter Martin. Hau bloß ab, ich schwör's dir bei Gott, du kriegst so einen Permaban, ohne Witz. Ah, Kugel, ah, Kugel. Kugel. Also, jetzt weiß ich nicht, was mich weggecheckt hat, der Panzer oder die Kugel. Jetzt war's sei Panzer auf alle Fälle. Anton wieder Erster, oder was? Ja, natürlich is er Erster, was fragst du denn da so blöd? Das ist die nächste depperte Frage. Ich weiß gar nicht. Boah, leck, der war gut. Ich sag, jetzt kriegst du Konkurrenz. Jetzt hat der Spaß einmal ein Loch. Oh, Lexi, ich hab immer Spaß mit Löchern. Lexi hat grad gefettfingert. Au. Was liegt sie davon? Boah, leck. Naja, immerhin. Das war jetzt auch noch fast knapp geworden. Also, jetzt wird's schon wirklich interessant. Wo bin ich überall so schön durchgekommen? Du, helf mir! Gemeinsam mit einem schicken Bildchen. Ja, ja, da reden wir drüber, Fichterli. Da wird man einmal draufgesprungen und ist gleich fünf hinten. Ja, willkommen in der geschubsten Lobby. Und ich bin Anführer. Aber Lexi, das ist gut, dass du da bist. Ja? Dann kannst du den Sei einmal so ein bisschen, na, kannst den Sei einmal ein wenig ärgern, weil wir haben ja keine Konkurrenz nicht für ihn und der braucht eh mal jemanden, der wo ihm einmal drei Fünf aufsticht. Ne? Und dann draus liegt. Jetzt wisst ihr nicht einmal, wo Draffen längern. Ja, was? Ah. Oh. Zipfi Adam, du, ich hab schon Reifen gewechselt, da bist du mit dem Holzschwert noch um den Christbaum rumgerannt. Was möchtest denn du überhaupt? Was? Du bist eh nur 3 Jahre älter als ich. Trotzdem! Trotzdem! Kenn die ganzen Strecken auch nicht. Ja, alle nicht, ne? Wahnsinn, jetzt hast du Glück gehabt, dass du der Erste warst. Ja, weil der Optio, ich sag ja, der Optio ist ein richtiger Abfucker. Ich bin hinter dir. Ja, jetzt warst du noch hinter mir. Jetzt, aber vorher, wie es das eingestrahlt hat, nicht. Da warst du vor mir. Ich hab's ganz genau gesehen. Fuck! Sagt man nicht, das tut man. Ja, wir wechseln da auf den Motorrad. Ja, Moped vorne, Moped vorne ist. Ja. Ich bleib schon wieder stehen, warum? Gas geben, Yassi! Ja, Nicht auf der Tastatur! Stell dir das einmal vor, wenn du so lost bist, dass du Mario Kart am PC angesteckt hast und auf der Tastatur steuern möchtest. Man stelle sich das vor. Okay, ernsthaft. Kerstin, was tust du? Vergrabst du deine Finger oder was? Ja. Oh, leck. Was tust denn jetzt du schon wieder da? Du bist wie ein Geschwür, hey. Das ist Wahnsinn. Wie Herpes, kommt immer wieder zurück. Ja, wirklich wahr. Oder Alan Harper. Ja. Oh, fuck, du grad meinen Bagger angestellt. Ist das schon eine Kündigung? How to lose a mod position. Prof, gründ mei eigene Allianz. Ich glaub, den bin ich heit aa los. Des derfst du mal schwar annemmen, Burli. Ist der DC offen? Einfach im Warteraum sitzen, sobald irgendwer eine Hand frei hat, in dem Fall jetzt. Wenn du am Türsteher vorbeikommst, ja. Ja, wir haben keinen Türsteher, das ist das Problem. Der ist in Rente gegangen oder in Urlaub, weiß ich nicht. Türsteher gibt's. Ich weiß nicht, wie man den Smalltalk verwirrst, ne? Ja. Ich mein, ein bissel was muss auch haben davon. Haben wir schon. Hi, Lexi. Servus. Hallo. So. Oh, Prof, ich seh grad, du hast mir was geschrieben. Ah, okay, ja, perfekt. Die ist für. Ah, was schon. So, einmal vom Gerstensaft trinken. Oh na! Oh, ich kenn die Map wieder nicht. Große Drachenmauer. Es ist Heimvorteil. Ja, Map, was ich nicht kenn. Moment, ich bin Chines. Ist es Heimvorteil? Das ist fast das Gleiche wie Regenbogenstreck. Okay. Nur schlimmer. Na, ich glaub, das ist fast schlimmer wie das Regenbogenstreck. Na, glaub ich auch nicht. Ich bin runtergefallen. Ja. Ich weiß überhaupt nicht, wo's da lang geht. What the fuck? Wie viel von den Posten mit einmal alle? Ja, klar, dass das sich rentiert. Oh, Fichtel ist auf Kuschelkurs. Ja. Noch keine halbe Sache. Ja. Manch einer hätt's ja nicht gemacht, das ist ein anderer. Da gibt's ja irgendwann mehr extra Punkte dafür. Genau. Achievement. Ja. Ich komm irgendwie. Okay. Immer an derselben Stelle. Die blöden Geschwindigkeitsschwammerl. Geschwindigkeitsschwammerl. Auch nicht schlecht. Nicht schnell fahren, weil sonst kommt von hinten der Blitzer. Scheiße! Runtergefallen. Oh, Lexi weggesniped. Ah, haben wir's jetzt dann? Ja. Haben wir's bald. Ja. War grad. Ja, da war ich auch mal. Ah! Stabil 11., das ist super. Der sieht ja wie ich. Warte, das war der da. Dem zuerst. Von oben. Darum. Runtergefallen, hoppala. Ja, wo kommen jetzt die ganzen Kugelwillis jetzt auf einmal her da? Boah, leck! Gleich Dritter geworden. Achter. Alle. Nur Raketen gekriegt und bin noch von 10 auf 3, 4 gefahren jetzt in der letzten Runde. Aber Oh, die Reaktion. Boah, leck! Oh, ich hab einen Scheiß gemacht! Da ist doch grob was in die Hosen gegangen. Was nehmen wir denn? Da sag ich nur so viel, wie der Mike eins gemacht hat. Was ist das denn für eine Strecke? Welche denn? Das ist Donkey Kong, Regenbogenstrecken, die zweite, die Wasserpark-Ding, dann der Herbstwald oder der, und dann der Raupensimulator. Marios Piste, Nintendo 64. Gute, gute, gute. Die letzte jetzt? Die Drachenmauer hat die geheißen. Also. Königliche Rennpiste. Da hab ich geheiratet, hab ich gehört. Ah, ich liebe die Strecken. Ja, ja, hat was. Allein schon von Nintendo 64 Zeiten. Was, der Sei und ich geben uns ungefähr in jedem Rennen beim Start ein Bussel. Das ist aber auch schön. Das kann man zur Tradition einführen. Bussel zum Rennstart. Bussel aufs Nussel, heißt. Und von der dritten Bandscheibe aufwärts. Die rechte. Und Prof nimmt mir mein Geschenkpackel weg, sehr gut. Okay. Boah, leck, jetzt hat's drei auf einmal gestrat. Warum geht der rote Panzer bei mir vorbei? Sei froh. Das sind die Cheats. Sind die gejailbreakten Switch-Konsolen. Oh, das war jetzt sauknapp. Oh oh. Mei, also ich bin ja gar nicht Erster, lol, ich denk mir, warum fliegen die Blaue an mir vorbei? Ja, bist Zweiter. Danke, danke, dass der Blitz gekommen ist. Lexi, danke fürs Verfahren. Er war jetzt, boah, leck. Kann ich nicht einmal einen Ersten abfucken, ist das nicht möglich? Ich hab zwei Bomben gekriegt. Bitte! Ja, mein Auto ist nicht ganz optimal. Ja, das ist Bombe, das ist Bombe. Ernsthaft? Komm jetzt, komm jetzt da. Boah, Alter, der war jetzt räudig, sorry. Ich möcht doch noch einmal einen Sei fahren, warum ist das zwei verlangt? Nein. Boah, leck, was geht denn da jetzt ab? Weißt, ich hab jetzt in dem Rennen, glaub ich, sechs Rote gekriegt und jedes Mal fuckt mich dann einer von hinten ab. Ich will einfach nur vorn einen Sei penetrieren. Ich will gar nicht mehr. Ach, schön. Oh, sie geht halt auf Nachbarküche und wetzt Messer. Ja. Dann. Die Runden entspannter. Teilweise schon. Gott, das war wer? Mike. War so lang Zweiter jetzt, ja. Verdammt. Jo. Das war jetzt. Ja, schön langsam kommt da Action in die Bude. Wenn's mich fragst. Aber stabil Letzter muss man auch erst mal schaffen. Hallo? Jetzt, ja, was heißt stabil Letzter? Du bist ja schon ein paar Mal nicht Letzter gewesen. Jetzt schau, du musst immer das Positive sehen. Ich mein, man weiß dann, Sei darfst du nicht richten, ne? Wie gesagt. Ja, eh nicht. Das Herz ist so jetzt minder. Warte. Was denn? Sie wird stetig besser. Ja, sicher. Es sind halt 10 weitere salzige Leute halt da drinnen. Ja, eben. Drinnen. Also. Ja, aber es sind da 10 Leute dabei, die mit der Kontrolle umgehen können, im Gegensatz zu mir. Mir fällt der Controller nur ab, jetzt und nicht mehr. Aber es wird langsam. Also ergonomischer Controller ist es zwar nicht. Also ich find aber den Pro-Controller eigentlich ziemlich angenehm zum Spielen, muss ich sagen. Oha, ich hab keinen Pro-Controller, ich spiel mit dem offigen. Wie war das, wo du das Okay. Mal eine Frage am Rande, warum fährt Kurzfuß eigentlich mit einem Kart und läuft nicht? Ja, weil er halt ein Lastwagenfahrer ist, die ticken generell anders. Weißt, wie ich mein? Ist gut, ist gut. Beim nächsten Grand Prix machen wir eins, dass es ein wenig lustig wird. Schaut's bei mir im Stream. Die Leute dürfen aussuchen, welches Kart, welche Reifen, welcher, Entschuldigung, Flügel. Uhrzeit. Ja, probiert. Andere. Ob ich mit dem anderen Kart dann, oder von euch erstellten Kart auch eine Chance hab. Ich war da ein bisschen zu schnell abgefahren. Ja. Ich möcht bitte, dass du im Stream die linke Hand mit dem rechten Haxen zusammenbindest. Ich war dafür, dass du einen Controller umdrehst beim Fahren. Ja. Oh. Ah, schau, wie viel das verbraucht. Ah, für 5000 Punkte könnt's einen Befehl dazugeben. Sagt's mir jetzt bitte, dass irgendwer 5000 Punkte hat. Leider nicht. Leider nicht. Ich brauche noch eine Pause, ich hab sie bestimmt. Nein, du musst mehr streamen, das haben wir verstanden. Ja, scusi. Ich schau dann mir noch rein. Die erste Runde ist gratis. Neuer Beginn ohne Nein. Oder Kontrolle. Ausrufezeichen Spendierhosen. Controller, das ist eine Idee. Ja. Oh. Du bleibst jetzt da. Der zippt mich auch schon. Oh, Pummeluff. Pummeluff. Pummeluff hat schon gegessen. Pummeluff setzt Flammenwurf ein. Ja. Boah. Marzi! Kommt ein Geschenk. Kommt von Herzen. Du grilliger Solzen! Was ist da? Horizon King. Happy Birthday. Ja, ja, Horizon King, merci für das Following. Hab ich die Ehre. Ja, was? Und wir sind normalerweise nicht so asozial, aber jetzt kommt. Lüge. Jetzt red's net schön. Da, Polterei-Scheiß dahinter. Ui, das war knapp mit dem Bonbon. Ja. Oh, der Rodi hat aber auch überhaupt keinen Skrupel. Der schießt einfach die Pylone aus der Bahn. Jetzt, wenn du baust. 20 Kilometer hinten. Wie kann man denn da jetzt getroffen werden? Ich hab drei Bananen und werd trotzdem von der Roten getroffen. Oh, ist ja. Geht das? Ach, echt jetzt? Fichterli wieder, gell? Jetzt, Fichterli, jetzt, das war vielleicht dein letzter Spaß, gell? Lücke genutzt. Ja. Ich glaub, jetzt gibt er bald wirklich die Mods. Nein, weil dann steh ich ohne Mods da, das ist auch nix. Wart, die Sound Alerts hab ich alle auf 10 Kanalpunkte. Ein paar auf 50, ein paar auf 100. 1000. So oft wie ich stream, kann ich sie nicht auf 1000 setzen. Befehl hinzufügen, 4000. Verbiete eine Aktion im Spiel, 4000. Halt die Klappe, 10.000. Spin the wheel, 10.000. Verdammt, löst sie ein, verbiete eine Aktion im Spiel, Gas geben. Oha, geil. Oft hat keine Items eingelöst beim Sein. Okay. 4000. Ja, nein, ich muss einen Befehl hinzufügen, oder? Controller umdrehen. Nein, verbiete eine Aktion im Spiel. Okay. Ich hab jetzt Nicht so richtig. Wer war das denn? Stimmt. Ja. Schieß auch mit Bananen. Ja. Aber da muss ich. Ach, der Prof war schneller wie ich. Okay. Was hast du jetzt eingelöst? Keine Items darf ich nutzen. Yes, Prof, Big Brain. Voll gut. Aber wahrscheinlich wieder jetzt trotzdem Erster. Einfach, weil wir mehr unfähig sind. Weil wir uns wahrscheinlich alle gegenseitig aus dem Leben ballern. Wahrscheinlich, ja. Ah, okay, in der Luft kann man nicht lenken. Hab ich auch nicht mehr gewusst. Das kann ich so gut. Bleibt doch natürlich jemand, der das kontrolliert, gell? Scheiße, wenn wir alle selber fahren. Ja, wir gehen jetzt da schon wieder vor, dass wir da hernehmen. Okay. Ja, da brauchen wir uns nicht, Alter. Oh, du dumme Trommel, zupf dich. Ah. Der Moment, wenn der Sei halt trotz Itemverbot trotzdem abfuckt. Oder anliefert, hä? Ja, oder so. Ja, das war aber eigentlich auch mal interessant. So ein Cup mal ohne Items. Das kann man auch, glaub ich, einstellen, oder? Ja. Einstellen, oder? mache. Warum net? Ja, also wenn es für enk alle okay is, dann kann ma den nächsten Grand Prix einfach mal ausprobieren, just for fun. Ja. Ja, probieren ma. Hat sich geschenkt. Mei Hauptwarten. Boah, ohne Witz, hey, ohne Scheiß. Das is so irre, Mann. Du, wenn's du nochmal in mei Firma kommst, boah, ich schitt der die Limo aus in deiner Fahrerkabine. Das garantier ich dir. Ich schitt der die Limo aus. Der Rote war von mir, der Blaue net. Das interessiert mich net. Nein, war ich. Ja, die Wifi darf das. Jetzt musst du mir an mir vorbeigeflogen. Der Blaue hat einen weiten Weg hinter sich stehen. Der hat seine Berechtigung, gell? Richtig. Der hat Respekt vor mir. Tada! Banane. Flopper. Also langsam mit dem Fliegen auch raus, passt wunderbar. Meinst du, ich hätt den Sei jetzt noch erwischt? Aber siehst mal, was das gleich ausmacht. Weißt du, der Sei darf einmal nix hernehmen, ist er gleich mal sechs Plätze hinten. Das ist schon brutal. Nix zum Anwehren, nix zum Schießen. Wer, ich? Also. Ich hab grad eine Fliege getötet nebenbei. Die hat grad meine ganzen Aggressionen abgekriegt. Boah, hoffen wir mal, dass wir nicht irgendeinen Tierschützer im Chat haben. Sonst kannst du morgen Anklage schreiben abholen. Die hat mich grad dreimal gebissen in die Hand jetzt. Achso, dann okay, das war Notwehr. Dann war's Notwehr, genau, wollt ich grad sagen. Dann hast du dir halt versehentlich auf die Nasen gehaut, das hilft halt einmal net. Ja. 10-mal. 10-mal. Mit Schmackes. Also, stirb, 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 stirb! Ist der zu, ja, ob du jetzt stirbst. So. So, nur fünf neue treten, um sicher zum gehen. Ja, genau, und dann, wenn's, und dann Hausschuh auch noch mit draufwerfen, damit ja nichts passiert. Und den Zirkelstor. Sicher ist sicher. Und dann anzünden. Kalamari-Wüste. Hans geht der Flammenwerfer. Shiva fast. So, jetzt darf ich wieder Items nutzen. Wer kann das einlösen? Hallo? Ich leider nicht. Jetzt ist Sport. Sport. Jetzt die nächste Runde machen. Boah, der Lexi und ich haben parallel voll am Grooven, hey. Zupf den. Oh, welcher Wurm. Mann! Bravo. Zehnter. Das ist halt so krass, du kriegst eine gewischt und bist gleich mal, ja, genau. Komplett. Komplett die Fädel hinten. Hi, Basti. Hi, Assi. Ja, wir machen es uns jetzt da hinten gemütlich, würd ich sagen, ha? Ja. Busi! Boah, leck, was war denn das? Hat's jetzt Zähne ausgehoben. Hier da hinten. Aua, wer ist der Bumerang? Ja, das war ich. Das war jetzt Rache. Oh. Mann. Ja, Pummeluff. Das Ding beginnt mit. Warum kann ich als Geist nicht durch den Zug durchfahren? Das ist so ein Scheiß. Das hab ich ehrlich gesagt noch nie probiert. Ich hab's auch noch nie mit einem Stern probiert. Weil ich meistens Erster bin. Du Witzbold. Späßle gemacht. War das mit dem Bumerang? Mei, wer wirft denn? Oh, einer von Blauer. Ich seh nix. Ah, da ist ein Blauer. Boah, leck, Fichterli, das war richtig räudig von dir. Boah, fuck. Was macht Muppet da vorn? Ja! Nein! Oh, Mike! Entschuldigung. Mei, mit dem Schwammerl hat er den erst noch nie Peps gewungen. Ja, den Luftzug von dem Gräner hab ich jetzt nicht gespürt, Mann. Bitter. Alter. Okay, ich hab einen neuen Tiefpunkt in meiner Mario-Kart-Karriere erreicht. Oh, Shortcut. So richtig hart durchgereicht worden. Ich werd auch nimmer mitmachen, meine Switch ist tot. Oh, schade. Schade, schade. Ja. Aber wir werden das, so wie ich das seh, wahrscheinlich eher ein wenig öfter machen müssen. So wie ich das da jetzt einschätze. Definitiv. Definitiv. Musst du zwar noch. Mein Goal ist Sei vom Tronsmann. Wenn es das Letzte ist, was ich tue. Ja, dän mer mol ebbes für en Blutzuckerspiegel, hätt ich gesagt. Biertrinker, Prost. Trinken wir oder was? Wohl. Man kann keine 4000 Punkte einlösen wegen Cooldown oder so. Oh Mann, hey. Schon der. Den hätt aber keiner gestellt. Haben die jetzt standardgemäß schon Cooldown drin, ne? Ein paar Sachen? Hey, Moment, ich bin Mod, vielleicht kann ich das umgehen. Oh, du machst einen Ansager. Ich hätte keinen Cooldown. Das geht auf alle Fälle nicht. Boah, leck. Ich fahr. Okay, ja. Wir haben jetzt noch aus der Luft geschossen. Nein. Sauber. Einmal durch vielleicht auf den letzten. Oh, mein Gott. Oh, wow. Wahnsinn. Hey, 10. 7. gibt's jetzt. Hey, Basti. Wow. Aua. Das ist auf der Strecke richtig frech. Nein! Wo's Richtung letzten Jump geht. Oh, was für ein Blauer. Boah, leck. Ich bin noch einige Minuten. Alter, da wirst vor em Panzer getroffen und da macht's bim, bim, bim und das ist vorbei. Gehen ja mal ruckzuck d'Licht aus. Au. Boah, ich krieg lauter Schwammerl, hey. Fußpilz oder? Eher Brasenschwammerl, so oft wie ich in der Hand halt. Magst du da auch eine Kasse aus den Schultern? Quasi. Schaden vor allem beim Mike. Kann es sein, dass wir uns da grad irgendwie gegenseitig massivst schlachten? Na. Na. Oder wie zach ist denn das Abschleppen da, oder? Brutal, gell? Weißt, warum ich vorher vom ersten auf den letzten durchgegangen worden bin? Anton ist Flammenwurf ausgewichen. Ja, sei! Aber mal richtig aus der Luft geflippt. Kriegt er nur den Schwammerl! Bin zurück, hab grad wieder Zeit zwischendrin. Passt schon, Sigi, danke dir. WB, ich hoffe, es hat gemundet. Oder hat Spaß gemacht. Ich glaub, so hat man ja gesagt. Fliegt über die Außenbahn und den depperten Schwammerl. Ja, das war jetzt gar nicht einmal so gut. Hey, was? Der Sei is net Erster? What the fuck? Ja, ey, hallo, ihr habt's einmal einlösen müssen. Ja, für was sind eigentlich die Coins? Du kannst maximal 10 Münzen gleichzeitig tragen und die sind dafür verantwortlich, dass du Geschwindigkeit zunimmst. Also bei 10 Münzen, wenn du hast, kannst du mal auf Maximalgeschwindigkeit kommen. Und du kannst damit die Coins auch gewisse Sachen dann während deinem Fortschritt freischalten. Ja. Wie schaut's jetzt aus? Einmal ein Cup ohne Items? Ja, ich darf ganz gern schnell auf Moped wechseln. Ja, klar, logisch. Ja. Wird man wahrscheinlich außigeh, oder? Y. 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 Ich kann da nur Ding wechseln. Ja. Ja, wahrscheinlich. Ja, lasst mich nicht. Ja, dann müssen wir beide. Einfach okay. Muss man. Ja. Oder Nachspeis to go, was? Ach so. So, wir sind immer noch da, wir haben grad Abendessen gehabt und später gibt's noch eine Nachspeis. Später? Es ist fucking dreiviertel 9. Und mal so um 12 Uhr auf die Nacht irgendwie, weiß ich nicht, Tiramisu fressen oder wie sag ich das? Boah, voll geil, Alter. Ja, Late Night Gulaschsuppen. Ja, das ist ja keine Nachspeise. Ah, nicht? Ein Gulaschsuppen. Das ist maximal eine Vorspeis. Also, ich weiß nicht, was du in deiner Gulaschsuppe drin hast, Zimtsterndl oder was weiß ich, aber. Das ist auch dann Gulaschsuppe. Oder so, oder? Cooldown ist auf 2 Minuten eingestellt. Also sollte das normalerweise pro Rennen normalerweise funktionieren. Was ganz Leichtes, Dampfnudeln oder so. Dampfnudelblues. Ein Obstsalat aus. Ach so, ein Obstsalat. Ja, das ist zauberhaft. Hat sie soweit, Mike? Ja, ja. Ah ja, okay, perfekt. So, ohne Items und nur Münzen, oder? Wegen der Geschwindigkeit. Ja. Ja. Du Bonbons, ernsthaft? Ja, genau. Das war geil. Das war schon richtig reinig. Aber wenn ja jeder nur Bomben wirft, stell dir das einmal vor. Wie lang soll denn da ein Rennen dauern? 8 Minuten, weil du vorwärts kommst. Außer der Erste, der was wegfährt. Ja, genau, der Erste hat den entscheidenden Vorteil. Es kommt aufs Driften, glaub ich, auch drauf an, Sigi. Machen Münzen das Kraut wirklich so fett? Münzen und, ja, und Driften, und Streckenkenntnis. Das macht schon viel aus, wenn du das im Mario Kart halt. Und das Springen, glaub ich, oder? Ja, und Springer, genau, Springer, die Pirouetten machen unterm Sprung. Skill. Skill auch jetzt tatsächlich. Der richtige Controller, falls er nicht disconnected. Ja gut, das hat, ja. Oh, erste Strecken. Wunderbar. Ah ja. Okay. So. Ah ja. Hilfe, Hilfe, ich werde unterdrückt. Ich hab immer gemeint, die Karren sind einfach da, damit sie da sind. Nein, die haben schon ihren Sinn. Ah, ein kleines Versand. Das ist jetzt richtig ungewohnt. Ja. Du bist halt Neunter und bleibst aber Neunter, ne? Ja. Oh, mei, der Controller, hey, Mann, ohne Witz. Dann auch einmal verkehrt guckst oder was, das ist halt auch gleich Arsch. Der Lexi und ich mögen wir uns. Boost. Wieso ist der andere so schnell? Ja, das ist halt der Sei. Direkt von Mike. Ja, ja, ich sag das schon. Ich will nicht, aber ich komm schon wieder. Ja, ja, da hab ich gar Angst. Na, schau, jetzt bin ich wieder stehen geblieben. Warum? Ich fahr nimmer, Hilfe! Er ist halt mal woanders. Es ist deutlich ruhiger, hab ich so das Gefühl. Ja. Man kann die Aggressionen in so freier Lauf lassen. Du ruhig. Ich hab's Game nicht studiert, na. Na, du nicht. Du bist ein blutiger Anfänger. Ich glaub, du spielst zum ersten Mal heut. Ich hab nur lauter drei Sterne bei jedem Cup. Aber nur. Nur. Ich hab aa nur den Spezialhintergrund, den wo du am Startbildschirm hast, dass sie sich wechselt. Oh, lecker, lecker, lecker. Ich denk schon, ich brauch a Capture Card. Oh, leck. Zukünftig Mario Kart Streams bei der Wifi. Sehr gut. Möglich, ja. Nur drei Sterne, Amateur. Es gibt aa nur drei Sterne. Wer die Regenbogenstrecknummer hat, is Unsympath. Ruhe. Oder Wasserpark, oder? Ja. Jetzt is Achterbahn. Oh. Oh, jetzt passt auf, jetzt kommt Wifi mit dem Nudelholz und verdrischt uns alle. Mit dem Teekocher. A Kaffeekocher. Mit der Kaffeekann. Nein, mit der Bratpfanne. Ja, mit der Kaffeekann. Ja, Bratpfanne hat Fichterli. Und Fichterli is Patent. Aber natürlich mit dem. Ja, ja, weiß ich. Wunderbar. Wunderbar. Ich lass mich einfach gut an, gell? Bin ich gefühlt besser. Passt, sehr gut. Oh, fuck you. Ja, das ist ja kein. Ich wollt's grad sagen, ich hab auch noch keine. Ah, jetzt hab ich nicht. Ja, okay, zwei Fahrfehler gemacht, das war's dann in der Regel schon. Ja, das ist. Gibt's in Mario Kart 8 Windschatten? Yes! Ja. Ja, ich seh schon, das ist eher was, wenn man allein fährt, also ohne Items. Das Ja, vor allem, was mir grad so auffällt, da kommt's halt drauf an, dass du keinen Fahrfehler nicht machst. Also im Endeffekt, weil's du halt nimmer viere kommst. Jetzt hat mich die Jacke auch noch eingeholt. Ja, gut, Sakrament. Ja, ich weiß aber nicht, wie ich das da hab. Hey! Bist schon wieder vorbei? Ich steh schon wieder. Hey, ich weiß nicht. Warte, warte. Haben deine Konsole noch? Ja, stabil Sechster. Oh, Mike, und wer ist der Baby Bowser? Ich. War aber mal enger Kampf. Ich und der Price, glaub ich. Ja, aber einen Punkt mehr hab ich. Ja, okay, es ist mal ganz interessant, aber ich glaub, danach fahren wir wieder mit Items. Ja. Ja, bitte. Wir wollen die Zerstörung. Ja. Ja, aber mal ausprobieren. Das, ja, hab ich noch nie gemacht, tatsächlich. Ich auch noch nie. Also. Und wir wollen, dass nicht der Sei allweil Erster wird. Ja, du bist aber trotzdem Erster. Das ist ja das Problem. Ja, das ist das Problem, ja. Vor allem ohne Items, das ist für mich. Ich war jetzt einfach dafür, der Sei muss sich dann danach eine ganz unkonventionelle Kombi aus Fahrer und Fahrzeug zusammenstellen. Passt, das machen wir jetzt dann. Ein Bier und ein Aperol. Achso. Ich hab schon zwei Bier gehabt. Ich hab kein Wodka Lemon gehabt. Ja, perfekt, super. Kolmfresser, perfekt. Alle nehmt ihr mir alle Nutzen weg, aber jetzt da rein. Gern geschehen. Und die, wo ich erwischen kann, die erwisch ich net. Fuck my life. Ja. Schluckauf. Irgendwer denkt an mich. Ich glaub, der Party. Nein, ich denk jetzt grad eher net an ihn. Der Michael Myers in DBD. Ja, falsche Richtung. Ja, ja. Glaubst du, die Hexeblätter, die nutzen doch nix? Boah, weiß net. Das ist schon echt krass, wie konzentriert da jetzt jeder von. Ja, brutal. Ja, das Schlimme ist, dass es nicht besser wird. Es ist schon brutal. Wahnsinn. Und glaub, dass das Gameplay so brutal langweilig sein kann. Ohne Items. Ja, es ist halt eigentlich net das, was Mario Kart ausmacht. So. Mario Kart geht eigentlich darum, ja, so einfach Krach machen. Genau, zu pimmeln. Randale machen. Es ist wirklich so, also wenn's das net gab, ich glaub, das tät sich net verkaufen, das Spiel. Na, null. Na. Na, weil's ein Autorennen ist, 0815. Das Lustige ist halt. Wo ist Yassi hin? Wollte sagen, irgendwie fehlt da jemand. Ich hab schnell meinen anderen Controller anstecken müssen. Ach so, das wollte ich gerade sagen. Ja, der ist leer geworden, deswegen bin ich nicht mehr gefahren. So. Jetzt müsste eh das vierte Rennen sein, ja, oder? Alles gut, du. Und es ist gleich so Start, ja, richtig. Jetzt, wart's noch. Jetzt, wenn wir den nächsten Cup fahren, dann kommen alle aus einem Wachkoma raus. Oh, ja. Nur mit Bonbons, oder? Oh nein. Boah. Ah, Panzer. Interessant war's aber. Was, nur mit Rodi oder was? Oder nur mit Bonbons? Das können wir ganz zum Schluss vielleicht nochmal nur mit Bonbons. Mit Bonbons. Mit Bonbons. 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 Der Schokosumpf. Boah, Nintendo 64 Klassiker. Oh ja. Aber der ist da so einfach leider auf der Switch. Hey, hallo, du musst einmal an uns denken. Ich bin schon andere Level gewöhnt. Du bist ja net der 0815 Mario Kart Fahrer. Richtig. Das drängt mich eher einfach von der Straße ab. Jetzt schau dir mal. Das ist selber weg. Jetzt pass ich, da müssen wir einmal, ich glaub, mir geht der Sprit aus. Oh, Fichtel ist erschlagen worden. Aber coole Strecke. Wie stellt man denn eigentlich das Moped das an? Was? Draufbleiben auf dem Jumper. Du meinst das Driften? Ja. Schultertasten is Hupfer. Rechte Schulter. Also. F-Rice? Was soll denn das? Überholt der mich einfach. Ja, Lexi! Nein! Yes! Fix. Man merkt, dass ich viel zu viel Simulatoren spiel, eventuell. Das war noch knapp, Prof. Frechheit. Da hab ich mich rangesaugt. Was? Mit Selina, der Prof, sorry, der Price fühlt's richtig. Okay, war nett, back to business, dad ich sagen. Servus, Clubpizza, servus, grüß dich. War kein Problem. Fuck, wie ruhig das da gleich wird, gell? Ja, jetzt wird's gleich wieder lustig, du, passt auf. Was suchst du hier mal für einen Zeier? Fahrrad haben? Genau. So, ich such Nummer 1, Charakter bitte. Fragezeichen kann man natürlich nicht nehmen, weil Fragezeichen kann man nicht nehmen. Jetzt pass auf, ich check das einmal aus. Ich dad jetzt einmal vorschlagen, damit's ein wenig authentisch wirkt, du nimmst jetzt auf alle Fälle mal so einen Mercedes, hätt ich jetzt fast einmal behauptet. Ne? Okay. Ein Mercedes mit den großen Reifen. Ja. So hässlich. Ja, ja, richtig krass. Du musst jetzt mal so richtig krass auffallen. So wie in die Twitch-Streams halt eben auch. Ja? Okay. Jetzt pass auf. Nimmst du mal als Cut schon mal einen Mercedes. Fangen wir da schon mal an. So, was kannst du für einen Charakter nehmen? Und bis vielen Dank fürs Mitspielen. Was? Wer? Was? Humpitzli verabschiedet sich. Ach so. So. Fichteli, danke dir. Schön, dass du dabei warst. Und dir natürlich eine angenehme Nachtruhe. Vielleicht bist du beim nächsten Mal mit dem Voice dabei. So, jetzt pass auf. Nimm als Charakter Knochenbowser. Look, ey. Servus, grüß dich. Ja, nimm einen Tanuki Mario. Also Katzen Mario. Ja. Also, auch Katzen Mario. So. Ja, genau. Oder so. Wir gehen zu dem Mercedes. Alter, der hat einen geilen Roten. Der da? Also, es gibt drei Mercedes zur Auswahl. Der Rote, den, was da jetzt da ist, also der Silberpfeil, oder der Roadster. Ich dad den nehmen. Ich hätt den SUV und den Silberpfeil. Community entscheidet. Ja. Demokratie. Ich nehm die Nummer 3. Er nimmt die Nummer 3. Warte mal, das macht man ganz einfach. So. Kannst du gar kein Poll machen sonst bei dir? Oder warte mal, ich mach schnell ein Poll. Ja, du kannst ja, nimm einfach einen dritten, das ist ja wurscht. Okay, dann nehmen wir einen dritten, passt. Ah, komm raus. Also den dritten, den Roadster. Ja. Die großen, riesig. Ja, genau, die richtig, die schönen, fetten, großen. Den. Nein, nicht den. Also, oh ja. Oh ja, genau, schaut aus wie ein Monster Truck. Ja, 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 genau das. Monster Truck. Die blaue, die du zuerst gehabt hast. Kann man da den noch? Sehr gut. Die? Na, gibt's aber sonst keine großen mehr. Also es gab die Orangen, die Kissen. Die Orangen sind gut. Die Orangen sind gut, ja. Ja, aber die Orangen passt. Und ein Gleiter. Das ist eigentlich wurscht. Und gleich den Caster aussuchen. Was, nemm ich so Ork-Kattel. Ah, schau her, perfekt. Ja, genau. Genau, so passt's. Jetzt strahlst du auch automatisch Confidence aus. Ja, muss man auch mal sagen. Ich möcht nur eins kurz schnell schauen bei mir. Wo? Seid ihr, Problem ist, ein Mercedes hat automatisch Vorfahrt. Der für der, ach so, ja, nein, passt schon. Alles klar, gut. Alles gut. Ich wollt nur schauen wegen die Settings. Nix Settings! Na, ich will schon wissen, okay, hab ich mehr Beschleunigung, hab ich mehr Vollgasanteil, also Höchstgeschwindigkeit, hab ich mehr Handling? Sechs dann schon. Auf geht's. So, furiose Items, jetzt wird wieder gerauft. Und zwar bis zum Blut. Mindestens. Krieg! Das bedeutet Krieg. So, gleich mal wieder Zufall genommen. Ah, Bibi-Pack. Zwecks dem Verb nimm ich Hyrule Piston. Ja? Wo ist er noch da? Ja, ist noch da. Sehr gut. Fuck. Was ist los? Okay, wir wollten raufen, jetzt können wir raufen. Jetzt haben wir's, glaub ich, zu stark herbeigeschworen. So, Chat, alle, die wo jetzt am Schlafen han, guten Morgen. Jetzt geht's los. 68 werden. Was ist, wenn ich trotzdem den Grand Prix jetzt gewinn? Dann musst mir 5 Subs giften. Aus Mitleid. Spaß. Na, keine Ahnung, dann musst das nächste Grand Prix ohne Items fahren. Fahrt sich aber gar nicht einmal so blöd. Ja, toll. Super. Itemboxen und man fährt vorbei. Läuft. Jawohl, da hat's grad jemand zerrissen, sehr gut. Warum stehe ich denn schon wieder? Au. Na! Jetzt war ich die ganze Zeit Erster. Bro, von. Ich steh heute. Eieiei. Also, Bro, das war schon ein nicer Move. Ich flieg gleich. Oh na. Okay. Das ist gemein. Aber das Boah, leck, wie schön das ist, wenn der Sei nicht einmal an der Spitze steht. Das ist so zauberhaft. So schön. Das ist wie wenn's da beim schwarzen Daumen verblitzt. Das fällt dir sofort auf. Ja, der Babypark kann am brechen. So, fühlt den Rhythmus, fühlt die Musik, dieses Kart fährt uns zum Sieg. Was? Es trinkt der Mensch, es säuft das Pferd. Heute ist es umgekehrt. Haben wir jetzt? Oh, das schaut nach New York aus, oder was ist das? Na, Singapur. Singapur. Überholspur Singapur. Ah ja, alles klar. Weil, das hat sich gereimt und was sich reimt, ist gut, hat's einmal geheißen vorher. Hat einmal ein weiser Kobold gesprochen. Ein ganz weiser Kobold, ja. Nutzt du kein Autotune, tust du Singapur. Was? Weißt, wenn's nicht der Sei ist, dann ist die Yassi. Das war ich. Aber die Yassi war doch direkt hinter mir, oder? Nein, das war ich. Ach so, okay. Ah, okay. Ja, Gott, aber Schreck. Ja, das ist aber schön. Oh Gott. Sollst die Aussicht genießen, du sollst fahren, Yassin. Ah, du Banane. Ich hab die Zeit voraus. Weil ich auch nicht sehe. Das ist gut. Okay. Weißt, ich seh noch, dass er zwei Grüne hat und ich fahr ihm halt trotzdem einfach voll rein. Ja, ich hab auch einen erwischt von den drei. Weiß ich, glaub, du bist falsch rum. Ja, ich bin, jetzt, mein Navi hat mich falsch geschickt. Das wollt mir die. Oh! So. Jetzt wird komplett reingefahren. Ole. The fuck? Ah, da oben. Okay. Oh, fünf Bananen. Du hast doch wieder was verloren. Ah, Pride ist gut. Gib mir Mühe. Pride ist gut mit 6. Und wo fliegst denn du hin? Hey, what the fuck? Na. Ich hab doch nicht eine Münze. Jetzt. Ja, nicht. Na, jetzt ist da ein großes Flipperhaus. Bitte, mir geht's jetzt. Ich glaub's nicht, ich war. Na. Ja. So, jetzt ist Dessertzeit, Obstsalat ist angerichtet und Eis gibt's noch dazu. Also im Lörk, alles Gute wahrscheinlich. Einen guten wünsch ich dir, Sigi. Merci dir. Alles Gute. Alles Gute. Happy Birthday. Gottes Willen. Okay, das zweite Bier schnallt schon an. Da bist du aber nicht sattelfest, Freund. Nein, nicht recht. Oder zu wenig gegessen halt. Oder so. Ja, zweiteres. Hab ich eigentlich überhaupt Mittag, Abend gegessen? Ja, zweiteres, zwei drunken. Ja, zweiteres. Nix da. Ihr seid 4 Monat spät für den Bäder, aber merci, macht nix, da wird halt besser. Besser, wer, Boah. Wifi, das ist uncool. Oder bist du's überhaupt? Ja. Das war aber Zufall. Juhu. Das war Zufall. Ja, voll gemacht. Ja, hat sich jetzt da noch gefreut. Nein, das war wirklich bei ihr Zufall. Drum. Ich find aber die Strecken eigentlich ganz cool. Also, Price raus. Ja, Gruppenkuscheln, da gehst her. Alle. Und wieder runter, immer an der gleichen Kurve. Ich hör jetzt auf, der Kurve zu driften auf, sag ich dir, wie's ist. Oh. Irgendwo. Ja, Guidan ist schwammer, ich glaub. Danke für den blauen. Bitte. Hab mich sehr gefreut. Bitte, sei. Da fahr ich halt in jeder Runde fahr ich genau an der gleichen Stelle raus. Das ist unfassbar. Boah, leck, der Blitz hat mir schon wieder den Arsch gerettet. Mir nicht. Hallo. Oh, Mike, hast du die Banane erwischt? Na, na, na. Die war schon so. Ey, wie nimmt man denn die Kurven? Ich versteh die Frage nicht. Also ich bin da noch nie rausgeflogen. Ich flieg, bei jeder Runde flieg ich an Ort und Stelle aus. Das ist unglaublich. Guck mal, an der Kurve jetzt driften aufhören. Bei der ersten schon hier vorne, oder wie? Du bist total rausgeflogen. Gibt ein Geschenk. Kannst du behalten. Oh, Scheiße! Kerstin, hast du mich grad abgeschossen? Salzvorrat wird aufgefüllt, bitte warten. Alter, mit dem Kart und die Reifen hast du überhaupt kein Handling. Driften kannst geil, aber Handling ist eine Katastrophe. Ja, Gott sei Dank haben wir das Richtige ausgesucht. Da sind wir alle froh. Siehst, jetzt wird in jedem Rennen halt einmal ein anderer Erster. Aber schau mal, wie knapp das ist. Ja, ja. Wurscht, wurscht, Hauptsache du bist nicht oben. 28, 27, 24, 23. Ja, so soll das sein. Genau, und nicht 50 zu 32. Was, wer hat Geburtstag, war grad mit Aperol beschäftigt? Nix, passt schon, Birgit. Ja, das war grad so ein bisschen ein Schmäh. Wie geht's da eigentlich mit dem Nachbrenneffekt? Wie schaut's da aus? An der Front? Jetzt ist spät. Ja. Was denn? Was? Du? Wen hast du jetzt gemeint? Mit dem Nachbrenneffekt. Ja. Birgit, weil die vorher scharfe Pizza gegessen hat. Ach so, oh. Advent, Advent, mein Anus brennt. Was? Raupensimulator. Wildstrick von der Wifi. Blätterwald. Die sind witzig. Ich glaub, ich brauch da noch mehr Bier. Kein Bier vor 4. Ja. Ich fahr dann rückwärts in die falsche Richtung. Genau. Na, wo? Jetzt sieht das wohl nix. Was war das jetzt grad? Der Straßenschlupf und dann halt über die Rampe. Boah, leck. Wer hat da von euch zwei noch Bomben gehabt? Ich. Du hast die Bomben gehabt, oder? Ja. Ja, und ich hab den Roten gehabt. Ich sag ja, der Optio ist ab jetzt der Abfucker in der Community. Ja, ganz offiziell. Wir sind Bombenleger. Genau, der Bombenleger, weil er meint, da kommt die Stimmung auf. Ne? Jawohl. Was, auf 10. ein Schwammerl, das ist so illegal. Brighton ist aber ganz klar, ne? Das war. Fuck, sagt Glas und rennt an mir vorbei. Raketa! Option. Gut, die hätte jetzt zu keinem ungünstigeren Zeitpunkt nicht zünden können. Zum Schluss, du kriegst was. Komm, Luft, du kriegst was. Ja, hat mir jetzt eher weniger was ausgemacht, weil ich grad einen Roten gekriegt hab. Ja, kommt gleich noch mehr, oder? Nein, Baby! Meine Backe liegt, glaub ich, schon. Nein, jedes Mal. Hey, das ist, irgendwie zeichnet sich da ein Muster ab. Jedes Mal, wenn ich einen Roten hab, krieg ich gleichzeitig einen von hinten. Ich versteh, komisch. Das ist einfach komisch. Irgendwie ist das verhext. Es hört sich komisch an. Ah, geil. Ui, das war knapp. Das war gescheit knapp, gut, dass ich drüber gesprungen bin. Ich bin gefühlt ein Pixel daneben gehupft. Los, drauf, was machst du da? Oh mein Gott. Okay, warum trifft mich denn der Blaue, Alter? Warst der minimal im Weg. Na. Oh. Seit wann kann der rade? Scheiß Raupen, die Drecksverflucht. Da, Bob-omb kommt. Ey, das kann doch net wahr sei, ey. Opti, du nervst mich. Was denn? Ich hab gar nix gemacht. Nur weil du die Jetzt krieg ich schon wieder e Rode, das gibt's ja net. Nur weil du die Kurven net gescheit packen kannst, kann ich nix dafür. Ich krieg in jedem Rennen 18 Rode ins Gesicht gedruckt. Ja, da. Jawohl. Wo du von den Blauen raus. Schon wieder eine. Meine Fresse. Ja, wie dicht waren wir denn jetzt bitte alle beieinander da, hä? Ja. Vierter, fünfter, sechster, siebter, wie haben wir da zeitgleich durchs Ziel gefahren, Alter? Es werd's mir jetzt hassen. Ein Punkt. Das kann net sei, oder? Das gibt's doch net. Okay, ab jetzt fährst du ohne Items. Gnadenlos. GG. Ich darf ab jetzt mit dem E-Roller fahren. Mit dem Controller kopfüber und nach hinten dreht. Den mit dem drosselten E-Roller, der wo auf 25 beschränkt ist. Genau. Mit der automatischen Steuerung. Ja, sie fängt nicht so. Ja, der druckt zum Breselfetzen aus, Selina, sehr gut. Aber es hat auf alle Fälle was gebracht, weil das Feld deutlich dichter beieinander war. Oh ja, oh ja, voll. Und fahren wir jetzt dann einmal 50. Nein. Du Volldepp! Das war doch ein Witz! Sei, danke dir. Danke dir für die fünf Gifted Subs an den Cube Twister, an den Frozen, an den Ares, kenn ich net, an den Mescalin und an den Dampfexpress. Oh, du hast ein paar zauberhafte Leute erwischt. Sehr gut. Immer. Danke dir, Sei. Vielen lieben Dank. Aber das hätt jetzt net sein müssen. Das war vorher ein Scherz vorher, gell? Wenn ich jetzt nochmal gewinn, subst du bei mir. Ja, auf das kann man uns einlassen. So, ich ihn hier. So, dreimal Regenbogen zurück. Hey, Hyrule-Piste. Und trotzdem hat's weggenommen. Jetzt sagt er, werbt die Strecke einmal schön. Ja, haben wir schon wieder was Gutes da für die Community. Sagst du das da? Ich fahr halt immer nur mit dem AMG. Nach dem nächsten Grand Prix dann wir Nummer wechseln. Ja, du bleibst bei den drosselten Fahrzeugen, gell? Damit wir uns da gleich klar verstehen. Nein, dass ich's nochmal aussucht für ein anderes Fahrzeug einmal. Okay. Das meine ich. Ja, Ich hab schon wieder so einen Fehlstart gehabt, obwohl ich bei zwei schon. Ja, das passiert bei mir regelmäßig, deswegen hab ich es auch nicht. Ui, Banane! Ich geb euch dann einfach einmal ein Kommando, ab wann ihr aufs Gas treten müsst, okay? Ja, bitte. Mit Discord vielleicht. Ich wollt grad sagen. Der Boomerang ist doch sowas von für Bingo. Goldene Punkte. Ah, Wow! Wer ist noch? Leck mich, oder? Jetzt gut. Ja, boah. Und tschüss. Was kann ich was helfen? Wer war das mit Bob-omb? Also der, wo das Bob-omb geschmissen hat, richtig nice. Der war so richtig gut, der Mann. Der war richtig edel. Ja, das muss ich sogar zugeben. Oh, leck. Holy shit. Mann. Frau. Sorry. Mann, Frau, sorry. Schafft Zeit. War mit Geschenke Diebstahl vor. Viel Spaß mit der Banane, der was gestohlen hat. Fünf Rode. Ja, Pumelo fährt Banane. Den gar nicht der Bate. Aber hab ich den auch mit erwischt, oder was? Ja. Ja, Mann. Gerechtigkeit. Ja, und dann wieder den Fettfinger-Fahrfehler machen, das ist eh klar. Genau, und jetzt geht's wieder auf. Oh. Nee, nee, nee. Zweiter daneben auf derer Strecken. Ah. Schau mal. Schaut aber auch so aus, wie wenn sie zwischen Platz 2 und Platz 8 auch alles hübsch dicht beieinander gewesen war, oder? Und der sagt, mhm. Mhm. Oh ja. So, was haben wir denn, was kann man denn da noch fahren? Ah, warte mal, da war doch irgendwo, wo ist denn die? Da muss ich mal schnell luren. Oh, Käseland haben wir auch noch nicht gehabt. Käseland? Ja. Wahaha, mei, bist du lustig, du Buckelfips. Wahaha. Der Mittermeier. Genial, der Typ. Am besten in der Mitte von der 2 Gas geben. Also net Ich sag's gleich, wenn's erscheint. Eher schon Richtung 1 fast besser. Was ist denn das jetzt? Oh ja, du kennst nicht die Strecke. Was ist das? Bangkok Abendrot. In Bangkok ist da Bombenstimmung, oder was? Ich hoff, dass das nicht die ist, wo ich mein. Achtung, aufgemerkt an die Stadtlehrlinge. Na, Gott sei Dank, sonst gibt's keine zweite Stadt, weil sonst mit mehr Jetzt? Bangkoks. Naja. Genau. Boah, leck, die Strecke kenn ich gar nicht. Doch, die kennst von Mario Kart Tour, wie gesagt, vom Handy. Ja, das hab ich nicht gespielt. Ja, nicht. Kenn ich auch nicht. Nein, ist trotzdem erst, oder? Na. Boah, leck, wo geht's denn da hin? Warum sind da 1000 Bananen? Weil da oben dann Lexi, wenn du mich nicht anscheißt, scheiß ich dich nicht an. Jeder hat seinen Fetisch. Das mach ich. Ja, warum muss der blöde Blaue fahren? Oh, da kommt noch einer für den Blauer. Ich weiß, ich bin nicht einmal Erster. Ach, shit. So, das ist auch wieder so eine Strecke, da wo's immer woanders lang geht, okay? Ja. Oh Mann, ich hab da die eine Hochbecken mit drei Hochbecken. Perfekt. Nice try. Oh. Komm. Ja, weil wieder erwischen natürlich. Also, hast du Mister Krabs erwischt? Ja. Boah, leck, was war denn das für Bomben? Von wem ist denn die gekommen? Überraschung. Er hat den Flammenwurf eingesetzt. Oder ohne Leichen, was ist los mit euch? Jetzt dann halt gern, ne? Boah, leck. Boah, leck, wer hat da die Flammen geschossen in den Tunnel? Ja. Das war der Prof. Prof ist richtig scheiße. Oh, jetzt geht's aber mal los hier. Piu, piu. Ja. Ja, ja, piu, piu, du mir. Piu, piu, du mir. Ja. Jetzt fahren wir wieder da. Ja, so. Wer ist denn eigentlich Erster geworden? Der Lexi ist Erster. Alter Schwede. Bazi, vielleicht schiebst dein Cam hoch, man sieht die Karte nicht gescheit. Das kann ich machen, aber ich, ja, kann ich. Kein Thema, schieb ich mit da auf. Der Dino wäre kein Backseat Gaming bei Mario Kart. Ja, das wird schwierig wahrscheinlich. Also du darfst bei Mario Kart wahrscheinlich Backseat gamen. Und hab ich die Ehre, grüß dich. Und danke für dein Following. Vielen lieben Dank. Wir können nur die Regeln sagen. Regel Nummer 1 beim Mario Kart, der Sei gewinnt. Genau, richtig. Regel Nummer 1, der Sei gewinnt. Mit dem Bayern-Dusel von einem Punkt. Das war, ja stimmt, das war eigentlich Bayern-Dusel, hast recht. Warum war mein Follow weg? Ja, Twitch, da brauchst du nix denken, das passiert öfter. Meland. Meland? Oh Mann, ich hass Schnee. Schnee mit dem Moped, das war schon immer die beste Idee. Mike, wir kennen uns aus, oder? Nein. Ja, perfekt. Ich hab Geschenke gedodged. Ja, aber jetzt mol schon wieder dei Gräne eidrucken da. Ich kenn die ganz genau, du Krippi, du. Ah, die hab ich noch gedrückt. Ernsthaft? Oh, leck, über den Pinguin über den Haufen geschossen. Ja, grüß dich. Danke für den Follow. Erendin. Soll ich jetzt da mal auf random Vieri rotzen? War jetzt auch nicht die feine englische Art hier mit dem Glitzer. Boah, irgendwie is baden gegangen. Ich kann gar nicht am Chat schauen, aber danke für den Follow, definitiv. Übrigens, definitiv. Noch zwei, schau ein bisschen in den Chat. Schau du mal ein wenig mehr auf deinen Chat, genau. Was bist denn du für ein Streamer, ha? Das kann wirklich nicht sein. Nein, ja. Jetzt sei sein Chat spammen. Genau. Das ist ganz viel Liebe, du. Scheiße. Ich weiß nicht! Der Tim macht seine Arbeit. Ernsthaft? Raketa! Nein! Er hat eine Rakete. Hi, Assi. Hi, Prof. Hi. Die Rakete. Hi. Rote Rakete, rote Rakete, rote Rakete. Was? Wir können doch nur Runden. Ey, Marc hat den Side auf mal wo einer runtergepfluckt von da vorn. Hallo? Das kriegen die anderen. Anywhere? Ja, ich probier's grad mit drei Rode. Vier Rode. Ja, genau so. Ah, 71, danke für dein Following. Oh, einer für den Blauer, der wo mir auch abbrennt, perfekt. Der hat mich schon wieder über den Haufen gefahren. Ja, perfekt. Rote, blaue, grüne, gelbe, lilane, alles, alles muss her. Wer war das jetzt beim Blauen? Option. Boah, leck, ich bin so hart penetriert worden jetzt. Heilige Scheiße. Leute, kurz einmal alle F einspammen für Option, der was auf den letzten Drücker. Also, der war jetzt richtig mies gerade eben. Auf letzte Sekunde drückt der auf Blauen. Ja. Okay, Mike. Brenners, danke, dass du einen Dean in die Bazi Gang holst. Dean, herzlich willkommen in der Bazi Gang. Du bist ab jetzt offiziell geschubst, ob's magst oder nicht. Viel Spaß mit dem Emotes. Danke dir, Brenners. 10 Meter, 10 Meter ist sie rausgegangen. Können wir mal festhalten, dass der Sei schon wieder mit 6 Punkten Vorsprung führt? Servus, ja, wieder traurig gewesen, weil ich grad das Grüne gewonnen. Was kannst du eigentlich? Ja. Danke für den Lurk. Kein Kommentar. Tau, ist gut bei dir. Danke nochmal fürs Followen. Haben wir's jetzt endlich, die Regenbogenstreck? Jawohl! Ich kann halt auch nix dafür, wenn sie da hinten scheiße baut. Ja, Regenbogen. Ja, aber die geht. Ja, gut. Aber die geht. Die ist richtig cool. Endlich. Prof wart schon den ganzen Abend auf die Streck. Geht. Boah. Ich bin geplättet. Ich bin gerade durchgekommen. Oh nein, du bist ja. Oh, du Teufel. Der ist da runtergefallen? Ah, Mama. Was, Mama, wo? Wo, Mutti? Wow. Wo bist du jetzt aus? Endlich einmal wieder. Was denn? Da hab ich einmal eine Tröte in meinem Leben und dann stellt's mir wieder so ein Scheißgeist. Das ist echt nicht zum Glauben. Oh, leck, was war denn das? Danke. Warte, ich glaab, du bist da weggefallen. Ja, aber ich war. Mir hat sich der Controller schon wieder disconnected. Willst du mit? Das is gut! Jawohl! Wieder jeder Check rein. Im Discord. Oh. Ja. Oh. Oh. Ich nicht. Oh, das wird eng. Ah, jetzt fahrt's. Nix still. Ich hol da den anderen. Aber das Zeit, du Kleiner. Oh. Spielt die richtig, gell? Ja. Ja, blau. Ja, zauberhaft erst. Zu spät. Ui, der Rodi war knapp. Ja, Dritter. Vierter. Scheißspiel. Scheißspiel. Dritter, Vierter, Scheißspiel. Warte. War das jetzt schon wieder das letzte Rennen? Sag mir jetzt nicht, dass das letzte Rennen gewesen ist. Doch. Das gibt's doch nicht! Der braucht ein anderes Auto. Ey, nein, ohne Scheiß, du fährst jetzt wirklich ohne Items. Das kann nicht sein. Ja. Wieder um einen Punkt, Alter. Verdammt. Na, wie gesagt, ich bin dafür, dass er einen Controller kopfüber umdreht. Ja, ohne Witz, jetzt wird schon langsam langweilig. Es gewinnt doch der Gleiche. Entschuldigung. Ja. Der Sei kriegt jetzt Fahrverbot, genau. Du hast jetzt 3 Monate Fahrverbot, du kannst deinen Führerschein gleich angeben jetzt. Die ersten drei Runden AFK stehen. Ja, ich kann auch nix dafür, Entschuldigung. Skins? Ah, Skill größer Skins. Machen wir nochmal eine Pause und der Sei sucht ein neues Buddy. Ja, ich hol mir nochmal schnell ein Bier. Ja, aber ich hol mir jetzt einen Sessel, einen gescheiten. Ich lunger da auf der Couch rum, das ist viel zu gemütlich. Ich muss mich da Oh, jetzt, wenn sich Gamer nach vorn lehnen, dann wird's ernst. Genau, jetzt wird's dann ernst sein. Dann machen wir mal kurz Pause, oder? Ja, machen wir noch schnell noch mal 3, 4 Minuten Pause und dann würd ich sagen, fahren wir noch zwei Cups und dann mach ich auch mal einen Hut drauf. This is big brain time. Unnützes Gaming-Wissen vom Prof, das ist was Zauberhaftes, das kommt perfekt. Ich hol mir noch mal schnell ein Bier. Tun Sie das. Bring mir eins mit. Oh, es geht jetzt um ein Spiel, das hab ich tatsächlich selber sehr häufig oder sehr lang gespielt. Ja? Wo sind Final Fantasy Liebhaber? Und mit dem Controller nach links und rechts mitgehen. Du wirst lachen, es gibt eine Bewegungssteuerung. Also jetzt passt auf, es geht um Final Fantasy 13. Aufgemerkt. Die Zahl 13 spielt eine wichtige Rolle in Final Fantasy 13. Es gibt 13 Kapitel, die Rückblicke finden 13 Tage vor Kapitel 1 statt. Es gibt 13 Itemshops, 13 mythische Aufnahmen zur Geschichte der Spielwelt. Das digitale Tagebuch hat 13 Untermenüs und um eine 5-Sterne-Bewertung zu bekommen, muss man 13.000 Kampfpunkte sammeln. Das ist tatsächlich eine True Story. Ne? Oh ja, das ist auch ekelhaft. Ja. Vor allem bei gewissen Monstern ist es richtig ekelhaft. Oh ja. Also nochmal als Wiederholung. Die Zahl 13 spielt eine wichtige Rolle in Final Fantasy 13. Es gibt 13 Kapitel, die Rückblicke finden 13 Tage vor Kapitel 1 statt. Es gibt 13 Item-Shops, 13 mythische Aufnahmen zur Geschichte der Spielwelt. Das digitale Tagebuch hat 13 Untermenüs und um eine 5-Sterne-Bewertung zu bekommen, muss man 13.000 Kampfpunkte sammeln. Plot oder kleiner Fun Fact: Final Fantasy 13 steht auf meiner On-Stream-Spielerliste. Ja? Werden wir also irgendwann einmal On-Stream spielen. Weil die Story von Final Fantasy 13, wie ich finde, sehr, sehr gut ist. Die ist mega gemacht. Obwohl, jetzt 16 hat's getoppt, definitiv. Ja, bin ich auch am Überlegen, mir das zu holen. Ich empfehle es dir vom Herzen. Definitiv. Ja? Ja. Ja, weil von 15 war ich jetzt nicht so begeistert. Das hab ich zwar auch nicht durchgespielt, aber mal schauen. Ja, mich nach vorne lehnen tu ich und wenn's hart kommt, auch nach links und rechts mit dem Controller gehen. Ja, genau, man muss quasi mitfahren. Man muss sich vorstellen, man fährt mit. Man muss das Knie runter tun. Ja, richtig, Knieschleifer im Wohnzimmer, wer kennt's nicht? Du Brandflecken am Knie, wenn's dich fragen, was hast du angestellt? Ja, mir hat's im Wohnzimmer gestreut. Bei was? Bei Mario Kart. Bin vom Stuhl gefallen. So. Community darf wieder wählen. Jetzt muss ich erscht meine Wettschulden einlösen. Scheiße. Scheiße, wann ma wetten, ne, gell? Ja. Oh, okay. Ohne Items. Den ersten Kampf, also das erste Rennen. Ah, hab ich auch ein paar gute erwischt. Schau her. Und ich zock jetzt echt net viel bis gar net Alone Forever mit der Xbox ohne Freunde. Alone Forever kenn ich tatsächlich net. Warte, Berse, du hast erwischt Intrigue, Klasse, Katte mit Bass, also Katte on Bass. Yes. Psycho Queen. Die kenn ich net. Crazy Cattle. Oh, perfekt. Psycho Queen war von der Sabrina, genau. Ah, okay. Ja, gern geschehen. Die Taste zum Gas geben so fest drucken, wie es geht, umso fester du druckst, umso schneller fährst. Ja, oder machst halt den Controller kaputt, eins von beiden. Also ja, mehr als bei Risiko brauchen wir ja nicht. Alone Forever, ich habe keine Freunde, heißt es auf Deutsch, allein für immer. Ja, das wörtlich übersetzt hätt ich jetzt tatsächlich sogar kennt. Übrigens, weil ich's ja grad im Chat les, das haben ja wahrscheinlich, der eine oder andere weiß das schon, der eine oder andere hat's vielleicht noch nicht mitgekriegt, ich hab jetzt so einen fancy, neumodischen Instagram-Account, ja. Für mehr zusätzlichen geschubsten Content, ja. Da kannst gerne mal auschecken da drauf. Bitte, Dankeschön. Wo er schon beim ersten Büdel einen Timeout gekriegt hat. Ja, das stimmt, das hab ich, glaub ich, noch gar, hab ich das im Voice gesagt? Das hab ich im Stream, glaub ich, gar nicht gesagt, oder? Nein, das hast du uns erzählt. Das war, ich hab einen Tag, nachdem ich den Instagram-Account gemacht hab, gleich mal, also ich bin gleich mal gesperrt worden. Weil ich hab quasi ein Bildl ja eingemacht, wo ich im Auto sitz mit der Sonnenbrein auf, ne, so ein Selfie, das typische 0815 Auto-Selfie, wo man die Sonnenbrein tragt. Und dann hab ich halt eingeschrieben, so als Text, ein 0815 Sonnenbrein in der Fotzen Selfie im Auto muss schon sein. Und ich bin gesperrt worden, weil quasi Fotzen in dem Wort drin gestanden ist. Ich weiß nicht, ob mir da ein Autobot ausgeworfen hat oder was weiß ich was. Da wo man dann auch denkt, okay, wie kleinlich will man sein? Instagram, ja. Aber ich hab dann, das Lustige war ja das, da krieg ich eine E-Mail, wo das dann drinnen steht, ja, du bist gesperrt worden. Wenn du nicht innerhalb 365 Tage widersprichst, wird dein Instagram-Account permanent gesperrt. Und ich so, widersprechen, willkommen zurück auf Instagram. Und ich so, hä, what the fuck? Was bringt die Sperre dann? Fotzen, also Gesicht, ja genau. Also nicht das andere, sondern Gesicht. Das Fotzen ist halt eine beleidigende Aussprache in Bayern für Gesicht. Ja, also halt dei Fotzen oder keine Ahnung, irgendwie sowas. Und zwecks dem bin ich gesperrt worden scheinbar. Naja, und dann hab ich halt die Bezeichnung einfach, ja, umbenannt und seitdem war nix mehr. So, jeder sein Getränk und so weiter schon geholt? Ja, ich bin ready, ich sitz fast im Fernseher, so knapp bin ich jetzt dabei. Ja, ja. Oh, oh. Ja, sie die löst angeschmissen. Jetzt haben wir nix mehr zum Lachen, Leute. So. So. Fahren wir nochmal. Karte aus. Moment, Moment, Moment. Achso, du musst deine Karten auswählen. Entschuldigung. Ja, sucht's mal aus. Bitte? Und ohne Items. Ja, das erste Rennen ohne Items, ja. Ich hab keinen, der mit mir Koop Xbox zockt, Bazi. Krieg ich jetzt eine Runde Mitleid? Was ist mit dem Luke? Ja, wahrscheinlich derselbe Account. Also eine Xbox kaufen wir jetzt nicht auch noch. Nein. Das wird nicht passieren. Ich hab eine Xbox 360 daheim. Ab wann darf man mitspielen? Ab wann darf man mitspielen? Jederzeit. Ja, auch. Dean, wenn du mitspielen willst, jederzeit. Aber wir haben, sag jetzt mal so, schon fast am Ende. Also wir werden jetzt noch zwei Cups fahren und dann werd, also ich, zumindest ich für meinen Teil, werd dann einen Hut draufhauen. Ob die anderen noch weiterspielen, das weiß ich nicht. Haben die anderen Bock noch? Es kommt jetzt drauf an, wie es jetzt rennt. Das kommt ganz drauf an, wie du jetzt abschneidest. Das ist ein Anzug. muss ich ja fast Letzter werden. Bist du so weit sei, oder wie, oder was? Ja, jetzt müsst mer nur mehr auswählen. Also kann ich da. Also, nein, die anderen müssen nur Charaktere aussuchen und so weiter. Das sehen sie eh bei mir im Stream. Ach so. Ja, vor allem kannst ja theoretisch jetzt mit dem. Nimmst auf alle Fälle das Manschgerl rechts oben. Ja, mit dem Blowjob-Schnobel. Ja. Passt. Und dem Pink. Ja, der ist pink, genau, der passt zu dir. Und die Masche. Miau. Selina DBD hat Crossplay, Birgit. Birgit, let's go. Selina is hoaß wie Pfefferkerndl, dass du DBD spielst. Ich geh mal so ein bissel durch, was so an Möglichkeiten gibt. Ja, da das Haferl nimmst. Das Haferl, Alter, ausgeschwärzt. Was Haferl? Was für Haferl? Die Clown-Kutschen? Drüber, über die Mopeds. Über die Mopeds, das letzte, den. Die vom Bowser, oder? Die Clownskutschen, meint sie? Ja, genau, die String. Ja, genau. Perfekt. Nein, das passt. Und ganz kleine, und ganz kleine Radl. In Rot oder? Blau, glaub ich, gibt's das auch noch. Ja, die, ja, genau. Die da. Die roten. Nein, die roten. Rot? Ja, rot. Und Schirm? Ja, du kannst eh mitfahren, Dean. Ja, es ist noch Platz. Der Schirm ist wurscht. Gibt's Wünsche vom Schirm? Wie war das Ausrufezeichen? Nein, den Regenschirm nimmst, den Regenschirm, den Regenschirm. Den da. Also, zusammengefasst. FC. Birdo mit der Clownskutschen. Klein Sonnenschirm. Stats. Wir haben fertig. Ja, jetzt müssen wir noch auf den Dean warten. Der schickt mir jetzt, glaub ich, gleich, der schickt mir jetzt mal gleich eine Freundschaftsanfrage, wenn ich's richtig verstehe. Bei mir kannst du auch sonst FC. Jetzt hat. Ja, lauft schon. Kannst joinen. Vielleicht haben wir ja jetzt jemanden, der wo uns einmal Konkurrenz macht. Hast du das nicht vorher beim Lexi auch gesagt? Ja, war gut, okay. Lexi hat ein Tagestief. Bist da, sehr gut. Wenn du magst, kannst du auch in Discord noch im Voice joinen, aber das ist keine Pflicht. Das kannst du machen, musst du aber nicht. So. Okay, let's go. Aber der Lexi, zwei bringen wir einfach nicht zusammen, gell? Discord, einfach Ausrufezeichen Discord. Das kann der nicht einmal auf DC ändern, war der viel umgänglicher. Ja. Oder du tust einfach so beides. Oder beides, ja, das stimmt. Ja. Ja, du bist es dann wahrscheinlich so gewöhnt mit Discord da. Ja, richtig. Ah, schon da. Hallo. Servus. Servus. Oh nein, jetzt hab ich meine Steam. Hab ich vergessen. Ah. So. Hallo zusammen. Servus. Servus, ne? Oh, das sind ja bekannte Gesichter. Ja, alles aus dem gleichen Haufen, gell? Komisch. Oh. Das ist jetzt einer der wenigen Nicht-Rundkurse. Oh, ein Schweizer sogar. Ja, machen wir so internationaler. Man muss. Aber farblich trotzdem angepasst. Ja, jo. Ja, das schaut jetzt echt lustig aus, bei euch. Geht dir gut. Pass auf, er wird halt wieder gnadenlos Erster. Ja, natürlich. Ui! Kerstin, was machst du? Nein. Mitdenken hilft net viel. So is das Enzo schon wieder so weit voraus. Ein Skill hoch. Wer ist denn da grad runnergekommen? Ich weiß net. Ach, war richtig. Das war knapp, oder? Scheiße. Ist der da hinten? Die Schweinereien. Lauftrecker. Ja. Das ist ja blöd. Enzo, geh weg. Eins auf der Platz. Oh shit. Ich hass Wintersport, hab ich das schon mal gesagt? Ich fahr durch die Scheiße. Turbo-Ding. Läuft. Oha! Boah, scheiß Südtirol. Bam, Alter. Nein, wieso? Bam, Alter. Bam, Alter. Fix, Alter. Wo Fichtenmoped? Scheiß. Mann, ich seh dich. Oh. Mike, danke. So, weg auf die. Okay. Ja, macht's halt einfach. Ja, was ist denn das? Ist das Streif oder was? Ja, was Ja, ja. Was sei? Du mit dem blöden Setup. Wer hat Oh, das is ja mal direkt Schmier gelaufen. Leck mich am Arsch, für das, dass ich Wintersport net mag. Come on, come on, come on. Schon wieder zwei Raketen. Boah, zwei Raketen. Ah. Noch one. Wer is denn die Prinzessin mit dem Mercedes? Ich? Das hat ja richtig stylisch ausgeschaut. Ja, Webse mit. Ja, Kitzbühel Standard, oder? Ja. Kitzbühel Standard, genau. Auf Kitzbühel gewinnen eh nur die Schweizer, ne? True Story. Die Küh sperrt Feuz, die Defago Silvan Zurbriggen, nur einige zu nennen. Ja, und da, wer ist der neue, der aktuelle? Beat Feuz. Oh, da, da, Nils Hintermann. Nein, nein. Ja, genau. Odermatt. Oder Odermatt. Freilich darfts mitfahren, aber hinten müssts sitzen und brezeln darfts net. Aber so Hauptsache Jamaika hat eine eigene Rodelmannschaft. Das is halt richtig geil. Der Bazi kennt sich als Bayer net mit dem Wintersport aus, aber Jamaika hat eine eigene Rodelmannschaft. Ja. Bitte die Fehler. Sogar Brasilien is auch drin letztens. Ja, also wie gesagt, Wintersport könnt's mir da, keine Ahnung, hab ich absolut keinen Bezug dazu. Ja, Wintersport ist die einzige Sportart, die ich richtig drin hab. Okay. Alles andere kenn ich nicht. Und Formel 1, Formel 1 geht immer. Ja, da kann ich ein wenig was anfangen damit. Wir haben uns, was ist, 2011, 2012 war mal die Ski-WM in Garmisch. Ja, genau. Da war mein Bruder, glaub ich, sogar oben, also zum Zuschauen, nicht zum Springen. Das war einmal, also guck dir mal die Stimmung im Zielhaus und alles einmal zum Sehen, das ist recht gut gewesen. Da haben die Stimmung auch besser als in China. Das Geile war ja, da ist ja noch der Didier Cuche noch gefahren und wir waren direkt neben dem Schweizer gestanden. Da ist abgegangen. Das war brutal. Und die haben auch gut gebürstelt. Was das da abgegangen ist. Da war immer einer unterwegs, der wo Bier geholt hat. Das war brutal. Das war quasi der königliche Vorkoster. Ja, ungefähr. Also, ja. Reden wir nicht drüber. Mann. Fuck, ich hab Kurven nicht gekriegt. Na, die Banane! Welche Banane? Die von dir, Guzio. Ich bin mir keiner Schuld bewusst. Wenn du mir reinfährst, kann ich nichts dafür. Ah, ja, klar. Da zeichnet sich auch ein Muster ab, der Option ist sich nie schuldbewusst. Komm, geh mal auf die Seite. Das hat er mir immer nicht gewusst. Blau. Ah, ja. No Pass. Boah, jetzt hab ich Glück gehabt. Lexi, hat's di noch gstrat? Ja! War das ein Grüner? Keine Freundschaft weniger. Okay, dann war's net ich. Es zeichnet sich ein Muster an. Bazi hat nochmal die Late-Night-Motivation. Ich muss jetzt dann auch den E-Roller nehmen. Ja, stimmt, warum eigentlich nur das sei? Hallo? Ich hab die Steuerung geändert. Scheiße, Wifi, das nächste Rennen muss ich ohne Items machen. Ich hab beim ersten und zweiten Rennen komplett vergessen. Nein, ich bin auch. Okay. Muss ich jetzt schnell wieder einer. Ja, sie. Komplett vergessen. Ah, da bist du ja schon wieder. Ja, da ist er schon wieder. Ui, ui. Dieser Stress. Die Runde, also ist jetzt bei mir ohne Items. Ich spoiler schon mal vor, wir werden das wiederholen. Ich fürchte. Ja. Ja. Schauen wir mal, was wird. Alter, Regenbogenpisten ohne Items. He fucked up. Bin ich auch dafür, ich glaube. This moment. Okay. He fucked up. Alter, wie das ausschaut, du in den Nachttafel da drin. Nein! Was soll das? Oh, boah, Lexi. Na, Nein, shit. Ach ja, natürlich. Ja. So, bis du mich abgeschossen hast, Mike, ist das jetzt einmal gerecht. Oh, tschüss, Lexi. Nein! Nein! Wenn, dann reißen alle mit. In die blaue! Oh, Strunz, Alter. Wie bin ich in die blaue gefahren? Ich hätte jetzt auch kurz gemeint von der Dinge. Was machst denn du da vorn? Nee, ich weiß auch nicht. Ja, sie hat sich viere gelehnt, jetzt geht's rund. Fuck. Hey, come on. Nein! Wo bin ich jetzt am Weg? Jetzt hat's auf den Schweizer abgesehen, oder? Au! Und jetzt musst du mir schon mal was erklären, weißt du? Die Assi schimmelt da 10 Minuten vor dir rum und hast einen Roten in der Hand. Und kaum überhol ich die, ja, da wirft man Bazi mal ab, weil das ist lustig, weil ich bin mir ja keiner Schuld bewusst. Ich wollte mich grad eigentlich zum Schutz einsetzen und mich irgendeiner angestoßen. Ja, ja. Mann, Alter. Das ist eiskalt. Nein, ich steck schon wieder wo fest. Nein. Was? Ja, so gut. Obwohl ich kurz mal bremst hab. Also gestanden bin schon wieder. Ah. Ja, sie hat das ja grad eiskalt gewonnen. Und jetzt bin ich runtergeflogen. Warum ist das so einfach? Da muss doch noch ein Switch her. Oh oh. Oh, ich hab immer den Bazi anbumst. Oh shit. So eine Scheißstrecken. Also ich sag einmal so, also es ist halt am Ende des Tages ist nur ein Arsch auf meiner Liste, ja? Ein einziger. Das Sei. Na, das ist jetzt nimmer der Sei. Oh. Der Kelch ist vorübergegangen, ja? Und an dem Kelch steht jetzt Optio drauf. Ganz ehrlich, ich werd die so richtig vernichten, das garantier ich dir. Wow. Richtig Bauchweh. Vor lauter Lachen. Jetzt wird's wild. Ich wollt eigentlich den Roten als Schutz hernehmen für den anderen Roten, dann hat mich einer getroffen, dann hat mich, da bist du vorausgefahren, weil Ja, ja. Das werd schon sein. Ich werd da so viel Rode und Gräne viere schießen, dass meinst, die 12 Apostel waren eine Räuberbande. Das garantier ich dir. Boah. Jetzt ist richtig Achterbahn. Ja? So, letzte Rennen, jetzt darf ich wieder Items nehmen. Bin Siebter geworden, by the way. Das ist ja richtiger. Jawohl, und jetzt wird's richtig zum Raufen. Das ist Scheiß. Das ist so Scheiß, ey. Boah. Ich hab noch ein paar Deutsche vor mir, sehe ich. Nein! Mein Fernseher spinnt ja! Die hast ja aber echt überhaupt kein Glück. Ja, aber nicht. Nein, zu spät. Mann. Ich fahr en Merc und kein BMW, Mann. Nein. Der ist richtig konzentriert. Ey! Niemals heute auf dem Formel 1 Stück. Ey! Entschuldigung! Ich muss wieder was nachholen. Ach komm. Sei Drecksack. Sei ein Drecksack. Busse! Hier, gib mir gleich Busse, Alter. Ja, was kann ich kommen? Bitte. Einstrecken. Wer hat der ausgewählt? Zumindest nur Erster geworden, aber der Basi hat den Grand Prix gefangen. War das schon das letzte, oder was? Ja. Mhm. Ich pratsch rein und werd Dritter. Also, Jungs und Mädels, einen Cup da noch von. Einen machen wir noch, ja. Ja. Ausrufezeichen Win Plus, das hat der Prophet genau dreimal in meinen Chat geschrieben. Wart, ich zieh mal. Nein, nein. Halt einfach die Klappe. Okay? So viel Liebe. Ach, darum sind die Items so krass, weil sie furios sind, ja gut. Ja, richtig, ja. Sicherlich. Furios. Hab ich jetzt richtig gezählt? Nein, ja, da ist ja noch was los bei mir. Ja, aber der, ja, du kommst zum letzten Cup. Also zumindest. Gott sei Dank hat keiner gehört, dass ich X gewonnen hab. Nein, mal. Ich hab's gehört. Das hast nicht du gesagt. Wie ist es in deiner Sicht? Das ist nur. Aber die 10 Finger bringen jetzt noch voll. Randale. Oh, Bowser. Bowser. Alles auf dem Sei. Alles, nein, alles auf dem Sei und auf dem Optio. Gnadenlos. Darf ich auf dem Optio? Ja. Okay. Oder auf dich selber. Oder auf dich selber, genau. Darfst du Bomben selber aufheben. Banane füre schmeißen. Und dann reinfahren, genau. Schön reinfahren, ja. Links und rechts ein Chrom einfahren. Ja, ich hab's fast gerochen, dass das nix wird. Ei, ei, ei. Da hat mir denn meine Bananen runtergefahren. Ich bin in eine reingefahren. Aua! Oh, das war richtig. Wow! Heißer Boden schon wieder. Wow, wer ist das runtergeflogen? Ich. Jetzt. Lass mal den Roten los, gut zu. Nein. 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 Der hat die Gräner gehabt. Boah, Scheiße. Boah, leck. Ja, ist gut. Oh, boah, war der knapp. Also, ich bin von meiner eigenen Gräner drauf, ist das der. Aua! Nein! Du Krippe, du! Ich bin eine reine Schlacht, Alter. Alter, das ist ja. Ja, Freilich, Bomben möchtest du auch noch auf den Bimbus werfen. Was ist denn mit dir? Ja, ja, ja. Wer ist jetzt? Du dei Bratze weg, du Gschwierkopf. Ey, lass mein Papa in Ruh. Okay. Oh. Nein. Oh nein! Wow, ich hab meine Doch, jetzt kannst du wieder. Das ist doch eigentlich Erster. Keine Ahnung. Optio. Blauer wo? Blauer wo? Warte, ich bin. Scheiße. Leer. Habt ihr das noch mit dir oben? Was, kommt der Blauer? Ja, die könnt jetzt abschießen. Jetzt, wo ich vorn bin, oder? Das is so witzlos. Okay, das Kart is echt schwer zum Fahren. Entschuldigung, Mann. Boah, Lexi, ja, du Drecksack. Ich hab da einen guten Schuss noch erwischt, Bazi, ja. Sehr gut, Mike, das gibt ein Plus. Zum Schluss haben wir jetzt noch ein paar erwischt. Das gibt für alle ein Plus, die wo einen Abzug erwischt haben. Oh, schau hier, auf dem fünften Platz hab ich gereicht. Oh, das ist zauberhaft. Der Kampf. Ja, sie auf 9. Ups. Wie ist das nur passiert? Ja, ja. Die Yassi in ihren Chat grad /ban der_Team. Der_DI. Das ist die einzige Möglichkeit zum mich loswerden, ja, das stimmt. Ich verlasse diese Lobby. Nein, bin schon wieder da. Ausrufezeichen Ban all. Ban all. Also wenn's nach dem geht, wär ich halt die meisten meiner Community los, die was ich gern mag. Ich mag die alle nicht. Na. Ja, ist doch die guten jetzt da. Also ich weiß jetzt vom Mescalin weiß ich jetzt, er ist Switch addicted. Ich bin gespannt, wie viele andere Leute sich jetzt dann deswegen noch eine Switch irgendwann holen. Ich weiß, also von der Sabi weiß ich's, die hat, glaub ich, ein Spendenziel drin, wenn mich nicht alles täuscht. Oder hat's drin gehabt? Also an Spieler mangelt's nicht. Nein. Ja, also ich bin dann noch immer nicht nachtragend, wie du das Selfie mit dem Ghosty gemacht hast, während ich gekillt worden bin im Moore. Nein! Ich hab schon wieder ein Tor abgewürgt. Der nächste Winter killt bestimmt, Bazi. Was? Ich sag, der nächste Winter killt bestimmt. Das darfst du mal schwer annehmen. Was soll das? Da sind ganz schön viele Bananen unterwegs. Ja, Banane. Ja, die größte Banane fährt vorne umeinander. Das ist iPhone oder was? Ja, sicher. Hey. Ah, für die Abkürzung brauchst du mindestens zwei Pilze, okay, alles klar. Würde ich cheaten? Also, geh mal weg! Oh, du! Liebe Grüße aus Österreich. Ja, gerade noch. Ja, ich werde rausfinden, wo du wohnst. Das war die Rache. Ah, komm, die stehen wieder hinter mir. Ist jetzt Flamingo frei? Oder was ist denn mit euren Raketen da? Wild, was da abgeht. Und deine Scheiß. Hat sie erwischt, Lexi? Ja. Yes, baby! Oh, eine für den Blauer. Scheiße. Ja. Nur mit Tiere loslassen. Ja. Hey, wie kann der so einen Vorsprung haben? Ja, das fragen wir uns schon die ganze Zeit. Ich sterbe wieder, was? Ja, wie hat der Prof jetzt das wieder durch? Ja, Prof und seine Abkürzungen. Okay. Oh, hast du ein Dusel. Mann, wie knapp ist der? Sei jetzt nur vor mir gewesen. Hier wird genudelt. Scheiß Map schon wieder. Ach Gott. Das ist genau der richtige Amount of Salt, den wir brauchen. Warte. Ja. Irgendwer steht da vor dir. Schon wieder weg. Ja, oder ich, ohne Scheiß, du, wenn wir uns irgendwann treffen, ich tritt da so gottlos gegen das Schienboa. Sei oder was? Ja, die aa. Die tritt ich gegen alle zwei. Okay, ich nemm a Schienboa-Schoner mit am 12. Da tritt ich durch. Stahlkappenschoner. Schienbeinschoner. Das ist jetzt dritte Rennen normal, oder? Ja. Ja. Sei, machst du nach dem Cup noch weiter? Je nachdem, wer Bock hat. Ach so. Hätte nur so ein paar Ründchen gedreht. Okay, passt. Ich hab schon noch gedacht, zur Not. Ein Bier, oder was? Ein paar Bier, nicht nur eins. Ein paar Bier. Ein paar Bier war ich schon noch da. Pflaster von Berlin, okay. 2,5. Boah, leck, fahren wir alle. Boah, ey, Frage, wenn wir schon in Berlin fahren, wie schaut's aus? Schießen wir ein paar Runde im Bundestag rein, was? Ja, ich bin dabei. Ich bin der Bums. Ich weiß, wo hier noch Fensterputzer alles gelagert haben. Sehr gut. So, weg mit dir. Siegessäule. Das ist nur eine Münze. Ja, der Loot. Na, da geht's noch rechts. Einmal den kompletten Kreisverkehr mitgenommen. Ja. Scheiß Auto. Was war das für ein Start auf 1 und dann schlimmer als Perez Contiglioti. Ich weiß schon, warum ich das. Oder ist das ein wirklich reiner Zufall? Was? Weiß ich wollte raus. Teils, teils. Also die fallen ab und fahren dann zurück. Also, ja. Was? Ah, oh Gott. Das hört doch jetzt. Hä? Sag mal. Bumerang. Boah, Schnauzenbritschal. Boah, leck mir am Arsch. Boah, ich war schon. Ja, ja, das ist besser. Ja. Ich bin einfach so eingerutscht, also es war so. Ich sag einmal so. Sag einmal. Boah, ganz schwer. Boah, okay. Der Rache ist. Mei, ich weiß schon, warum ich die drecksbehinderte Stadt nicht mag, ey. Hey, jetzt hör auf. Ja, lauter Geisterfahrer unterwegs da. Der war. Ah, Hilfe! Was ist das für ein Badass Rückstand, hey? Bin wieder so penetriert. Nein, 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 also die Rennen. Ich bin jetzt gerade in die Gräner reingefahren. Hey, was ist denn das? What the fuck? Das ist die Berliner Mauer. Da ist man Zweiter und dann dieser Scheiß. Ich war auch Zweiter. Bin ich Neunter. Eieiei. Oh, leck, der Scheißbus. Ey! Oh, oh, oh. Oha, Bike. Ja, ich war grad Dritter. Scheiß Berliner. Berlin, Berlin, wir fahren nach Berlin. Hm? Was, wir fahren nach Berlin? Na, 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 na. Ich hätt eine Switch, aber die gehört mir nicht. Also nix kaufen, Mario Kart. Verdammte Tat. So. Nächster Versuch. Letzte. Letzte. Ja. Achso, ich hab Shiva schon wieder Süße. Na, Luki ist gerade reingekommen. Ja. Loki! Warte. Michi! Schneckenpfö, pfui. Michi. Komm schon. Komm, wir fahren nach Amsterdam. Komm schon. Was ist das? Ach, das ist die Einkaufsstraße, mein ich, oder? Oder, ja, Promenade, mein ich, also fast dasselbe. Ja, sie will shoppen. Ich weiß nicht, ich kann's nicht lesen, weil da liegt der Leo davor. Kokospromenade. Liegt der Leo davor. Ja, ernsthaft, der liegt vor dem Fernseher. Schon wieder so, egal wo ihr hinfahrt, ich fahr mit. Hey Yasi, warum hast du erst 7 Punkte? Was? Ich hab nie gesagt, dass ich war mal. War ich jetzt in der Stadtgalerie zu Passau, oder was? Prost. Ja. Uah. Winterformel 1, die Stadtstrecken. Boah. Ich muss Training sauber. Oh. Also, ich mein, ich komm noch durch. Ey, ich weiß, wo steht was da nicht? Was ist jetzt da schon wieder passiert? Es ist eskaliert. Okay. Alter, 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 was ist denn mit euch? Lauter Eddie Guerreros auf der Streck. Vor allem immer bei der Roten. Oh. Das war jetzt nicht so flauschig. Warum lenkst du so scheiße rechts? Verzeiht. Ja, was ist mit dem? Gastfahrer. Meine Fresse, diese Snowrider, Alter. Ja, der Party. Nein, das ist gleich von mir gewesen. So soll's sein. Ja, so soll's sein. Oh, boah, auf den war gemein. Was gibst du mir für dumme Items, Mann? Nur weil ich Rosalina bin, ey. Was? Voll. Nicht dein Ernst! Ach, Scheiße. Danke. Wen hab ich denn grad mit dem Blauen erwischt? Halt dei Fotzen. Ups. Einfach nur Vierter. So, pass einmal auf, jetzt einmal das Allerwichtigste. So, Slash, pass auf, Slash unvip. Optio. Gutsubos. Alter, du hast ja nur noch Gutsubos, Alter, also, muss ich mal schauen. Hättest du das gewonnen, oder was? Ja! Also, was heißt, Zweiter war ich geworden. Ach so. Kenn ich woher. Hab ich vorher auch mal gehabt. Gutsubo, schreib mal schnell was in meinen Chat, bitte. Aber ich weiß jetzt nicht. Nein, aber ich weiß nicht, ob, ich hab deinen Namen nicht richtig geschrieben, aber ich wollte ja nur, ich wollte nur trollen, eigentlich. Aber nicht, weil er jetzt drunter gestanden ist, aber jetzt wirklich jemand einen VIP entzogen. Ich möchte nur schauen, ob er dann nicht wirklich entzogen hat, weil dann muss er dann wieder gehen. Machen wir, na. Was? Was sag ich? Ja, okay, passt. Sehr gut. Also, Sai, tust jetzt du noch weiter? Oder wie schaut's da aus? Ich hätt sonst nur ein paar Ründchen gemacht. Also, wer noch Bock hat, der kann sich gern jetzt beim Sai dann anschließen, weil ich bin ab jetzt dann raus, weil ich werd mich jetzt dann noch zusammenrichten. Also, was heißt zusammenrichten? Wir bleiben auch da im Discord, weil, ja, ja, das könnt ihr ausmachen, wie ihr wollt. Das ist kein Problem. Ja, bei mir nochmal im Chat. Bin leider raus. Kein Thema. Also wir haben auch weg, weil ich bin noch verabredet zum Diablo spielen. Hey. Okay. Ja, ja, letzte Woche ist es nicht gegangen. Unter der Woche bin ich nicht dazugekommen. Ja, ich mach's jetzt einfach so, ich raid jetzt einfach mal alle Leut zu dir um mich rein und du kannst ja dann noch entscheiden, spielst noch weiter, spielst nimmer weiter, das siehst dann eh, wer dann noch da bleibt. Aber ich glaub, dass noch drei, vier machen bestimmt noch mit. Also im Stream Ja, ich geh jetzt Fall Guys spielen. Im Stream bin ich auch noch dabei, ja. Das könnt, was ihr dann spielt, wie gesagt, das macht's eigentlich dann mit dem Sei aus. Hat auf alle Fälle Spaß gemacht. Wir werden das definitiv öfter machen. Weil ich glaub, dass so Mario Kart geht immer irgendwie ein wenig. Und vor allem jetzt mit der Community, da wo jetzt wirklich einige eine Switch haben, macht das schon ultra viel Spaß. Also holy shit. Richtig. Natürlich, klar, man muss natürlich immer so ein wenig im Hinterkopf behalten, dass so Sachen, was man halt dann im Rennen sagt, so von wegen, ich bann di und so, ist natürlich immer mit Humor zu genießen. Ne? Also nicht, dass einer im Chat meint, Alter, wie ist denn der drauf? Das ist natürlich alles mit Spaß versehen. Ja? Ich darf jetzt nie einen bannen oder entwippen, nur weil er mit Mario Kart ein bisschen penetriert. Außer ein Optio. Beim Optio überlegen wir's vielleicht. Weiß ich noch nicht. Mal schauen. Na, scheiß. Ja, Sei, ich raid zu dir um. Leute, vielen lieben Dank fürs Mitspielen, vielen, vielen Dank fürs Dasein. Hat mich wahnsinnig gefreut. Es waren unfassbar viele Leute da, wenn ich das so sag. Noch ganz viel Spaß beim Sei. Nächster Stream weiß ich noch nicht. Wahrscheinlich am Mittwoch, weil Montag hab ich Spätschicht. Da schreibe ich aber dann noch ins Discord tatsächlich. Okay? Ausrufezeichen Discord. Genau, Ausrufezeichen Discord, Ausrufezeichen Raid. Ja, wobei, ne, wisst ihr eh. Wer en Sei noch nicht kennt, der lasst bitte beim Sei jetzt ein dickes fettes Herzerl da, aufs Following drucken, das kostet nix, aber hilft schwer. Ja, das gilt auch für meine Wenigkeit. Danke für die ganzen neuen Follower, nochmal für die ganzen Subs, die heut gekommen haben, für die Bits, die wo gekommen haben. Vielen lieben Dank. Wir hören und sehen uns spätestens hoffentlich am Mittwoch, je nach Baustellensituation, mit Dragon's Dogma wieder. Und dann darf ich sagen, ein schöner Abend euch, ein schönes Wochenende und bis spätestens, sag ich mal, Mittwoch. Haut's euch eine, pfiat euch und ja, gutes Nächtle. Servus. Servus, Bate. Gute Nacht. Ja, bei mir geht's natürlich weiterhin. Jetzt